Sok. This is a test. Hört ihr mich? Hallo? Ich hör auch nicht. Schon leise irgendwie. Ist es leise oder passt es so? Ist schon leise. Ist leise, oder? Ja. Na, jetzt hab ich es ein wenig aufgedreht. Test, Test. Ey, weil letztes Mal hat sich das voll überschlagen im Video dann. Na, jetzt hab ich es ein wenig aufgedreht. Test, Test. Ja, jetzt passt. Ist nicht laut, meinst du? Ja, okay. Wird schon passen. Ja, der Pegel überschlägt mich. Ja, ich würd mich umdrehen, dann ist es, glaub ich, wieder lauter. Aber ansonsten. Ja, gut. Eigentlich haben wir soweit. Wo ist die Liste noch her da? Schnell die Liste noch her da. Die ich wieder suchen muss. Was sind das heilig? Ah, super, wie das nicht gespeichert ist. Und wo sind jetzt gleich wieder die Regeln? Weil dann schreib ich's gleich mal ein und dann versuch ich's zum anzupinnen. Okay. Ja, was denn? Ja, also jeder darf zweimal spielen. Die zwei, halt der Kill zählt ein Punkt, das sind drei Punkte. Genau. Und für die zwei Spiele werden die Punkte zusammengezählt. Ja, und es geht bis 22. Warte mal. Das hab ich auch, ja, das wollte ich eigentlich nicht machen. Also 22.10. ist ein Schmarrn, das hab ich mir verschrieben, glaub ich. Okay. Da hab ich schon etwa Turnier, ein Riesenthema. Jeder mitspielen, PS4, Riesenthema. Kann ich da eigentlich noch Hashtags? Was geht da? Jeder Spieler darf zweimal spielen. Pro Kill bekommt man einen Punkt und bei einem Sieg bekommt man drei Punkte. Das Turnier geht bis zum 22.09.2018. Passt das so? Ja. Bis wann? Bis 22.09. So. Samstag. Ja, genau. Das passt schon. Nein, irgendwann mal, der kann einmal mitspielen. Servus, Jonas Standard. Servus. Soll ich anpinnen oder was? Ja. Mach mal. Ah, kann ich gar nicht. Man kann's nur entfernen. Nein, es geht beim Chat nicht. Nein, das kannst du immer wieder kopieren oder so. Wenn dich einer fragt oder was. Oder ich, kann ich auch machen. Ich werde jetzt mal einen Abonnenten dazu kriegen und schauen, ob das hinhaut mit Tipeeestream. Pfeift das bei dir so, oder ist das, weil ich das doppelt hör? Ja, ich glaub, das ist doppelt. Ja, musst mir dann, musst leiser oder ausmachen. Ja, gut. Spielen wir Solo, oder? Kann man auch mal machen. Ist jetzt der in 1080, oder? Nein, jetzt ist er in 1080. Geil. Ja, der Stream hab ich jetzt aufgeschraubt ein bissel. Letztes Mal war es 720, jetzt hab ich auf 1080 gegangen. Kann mal irgendeiner, der noch nicht abonniert hat, abonnieren? Oder irgendwie mit einem Zweitkanal oder was? Muss was testen, Leute. Muss was testen. Ja, da kommt dann eine Musik und so und ja, die kann laut sein. Musst dann du sagen, weil ich weiß eigentlich gar nicht. Ja, jetzt hab ich die noch, oder? Was ist? Ja, jetzt hab ich wahrscheinlich einen scheiß Ping. Na, passt. Das wundert mich jetzt schon, dass jetzt so einen 20er Ping, obwohl ich gerade stream. Nee. Gibt's hier in deiner Ortschaft einen guten Ping? Einen guten, gute Falle? 50.000? So, gehen wir hier, der ist schon. Ja, da ist. Ja, der Andi ist grad. Ah, vor der Sache, oder? Ja. Ja, raus. Irgendwie en Schuss. Easy, oder? Grad den Loot. Also, ich hab kee mehr Ammo. Digga. Verpiss dich doch, Alter. Fuck off, ey. So e Wichskrüppel, der wollt mich zusammenhauen. Ah, geil, wart. Eigentlich ganz easy. Ja, PS4. Abonnent sa. Und du musst. Meist mir e Freundschaftsanfrage schicke. Ah, genau, das kriegen wir dann schon. Is jetzt da sonst nix da gewesen, alles? Alles, alles. Genau, Freundschaftsanfrage. Ja, probier's mal nochmal rein, weil ich glaub, ich is erst später gekommen. So, jetzt sieht alles. Muss doch noch irgendwo Loot sein, oder? Oh, nee. Da fährt doch einer mit dem Auto rum, oder? Was ist das? Ja, du spielst ja mit mir im Duo sozusagen. Ich mach praktisch passiv, ich lauf mit, ich schau, dass ich keine Kills klau. Ja, klar. Wenn nicht immer so einfach ist. Jetzt hast du das eh gepinnt, oder? Nein, jetzt ich hab's kopiert. Koa Heilung. Silaach, silaach. Was sagst du? Nix, ich hab grad mit dem Pap geredt. Ah, okay. Also auf die Fahne da. Ah! Bin halt doch ein Golfspieler, gell? Ja, magst du mitspielen oder was? Firefix, Firex, oder wie das heißt. Ich will noch schnell einen epischen holen. Also. Ja, hab ich schon gesehen, da hinten. Hab ich schon gesehen. Bäckerburschen. Mal schnell die Muni holen. Schauen wir mal. Fix. Jetzt trifft mich der aufs erste Mal, das gibt's ja nicht. Der Sniper will nicht. Da ist er drin. Trifft mich der. Wo ist denn der? Ach, da. Kannst du auch einen Headshot haben? Mir ist wurscht. Kannst du eine Minigun haben? Sniper schon wieder anderer. Ja, ich chill jetzt einmal. Hat's ja hier chillig. Nee, schau mal da hinten. Ah, gibt der nächste Sniper schon wieder der. Piss dich. Mein Gott, gehst mir nur am Sack. Ja. Tschüss, der andere. Okay. Koa Heilung. Mol emol sagen. Koa Sniper. Gibt ja da oben was. Okay, schau, dass du fertig wirst. Bist du schon bereit, oder was? Mich stellt's Noob. Kannst bannt werden für sowas. Oh. So, das hast du jetzt davon. So, ich weiß, was Noob heißt. So, Richard, auf geht's, bist schon dran. Riesenthema. Drei Papers. Ja, hol mir Papers. Na, kannst du das einmal ausmachen dabei? Ja. Ja, weil ich hör das immer doppelt. Ja, passt. Ja, der ist eh schon da. Ja, dann mach ich von der Party aus. Ja, servus. Servus. Wenn irgendwie Ton schlecht ist, dann schreibst du oder so, ne? Ja, mach ich. Aber Gary? Sering? Bist du bereit, oder was? Wenn wir normal das Duo aushauen, hä? Probelauf, oder was? Schauen, wie's läuft. Alla, weiß nicht, ob ich heut bereit bin für sowas. Okay. Lass mich schauen, was der nicht der schon wieder reißt. Der Schmatzer. Er greift um 7 an. Ja, hab ich schon gesehen. Ja, ich muss schauen, ja. Der Babuse ist ja zweite Runde schon gespielt. Na. Also sind wir noch an der ersten mit vier Kills. Nico, ja. Wer lässt denn da eigentlich? Okay. Nicht mir gehen. Ja, du bist der Chef. Machen wir Probelauf, oder? Was, wir spielen wir normal, oder? Hab ich gesagt. Ach so, ja, okay. Bis gleich. Also das zählt noch nicht, gell? Keine Panik. Gehen wir Hidden Cover. Ja, schon lange nicht mehr. Haben wir noch nie direkt geflogen, oder? Na ja, kann man aber machen. Ist geil. Kann man machen. Fliegen einige Noobs hin. komischen Wolke, da war ich noch gar net drin. Was, in dem Schwebending, oder was? Ja, nein, gar net. Ja, hab ich schon Endkampf gehabt. Echt? Ja, Vollgas. Was hat der Bus schon gesagt? Null! Aber gewonnen, ich hab HP. Echt? So, aha. Der hat HP 8 Punkte gehabt oder 7. Geh mal da her. Geh aufs Haus. Da war ich eigentlich. Dann haben wir doch mal. Sin die alle am Dach, oder was? Nein, ich hab kein Gun. Komm zu mir. Nein, nein, da. Wart. Der ist da in dem Zimmer drin. Aber einer ist noch oben, oder? Da ist noch einer. Und noch einer. Ah, der hat Tommy. Scheiße. Na, fuck off. Das war's gewesen. Ja, gegen Tommy Gun hast keine Chance mit dem Sturmgewehr. Jawohl. Geht's jetzt los, oder was? Na, null, dann ma normal, oder? Wart, ich wart noch, bis der schon wieder gespielt hat. Dann schau ich mal. Okay. Jetzt mal schauen, ob man schon geaddet hat. Ich bin am Kill mache. Ist das so? Ja. Ich weiß nicht, Season 5 hab ich eigentlich gar nichts gemacht. Was hast du? In der Season 5 hab ich eigentlich noch gar nichts gemacht. Was, in 5, Woche 5? Was, was? Ja, Season 5 halt, Alter. Ja, komplett, ganze Season. Ach so. Ich bin erst bei der ersten Woche fertig. Krass. Ja, 4K schreibt, traut sich der Hackfresse nicht. Nein. Nein, traut sich nicht. Null. Null. Hast du vorher gesehen, dass wir verkackt haben? Ja. Du musst voll taktisch spielen. Voll taktisch. Ich hab halt mit dem Andi eins gespielt, mit dem Hani sein Bruder. Ja, kenn ich schon. So ein Probespiel, so wie wenn's Turnier war. Haben wir's gewonnen. Ah, lucky. Haupthaus fliegt da noch her. Ich bin nicht im Haupthaus. Wo ist der Lami? Alter, wo ist denn der? Da im Haupthaus sind so die zwei. Das kann ich mal kommen. Ja, hab ihn zusammengekackt, geht anders, der Pisser. Ich hol mir das Lami. Sagt er. Jetzt hab ich nichts mehr zu bauen. Jetzt bin ich hier. Wie kann man mitmachen? Sheesh. Und abonnieren natürlich. Ich brauche jetzt meine Abonnenten, mal schauen, ob das funktioniert da mit dem Ding oder was das ist. Ja, mir spielen mal Duo und ich spiel praktisch, ich bin praktisch der Mitläufer sozusagen. Also ich schau, dass ich keine Kills klau und schau, dass ich mich dezent im Hintergrund aufhalt. Das tu ich ja gern von Haus aus. Ist klar, ne? Und seid ihr jetzt oder was? Null. Ach, sag einmal. Was stresst denn da so? Können wir jetzt nimmer normal spielen oder wie? Ja, Alter, ich hab anders Projekte am Start. Aus mit dir, aus mit dir. Nächster Ziel. So, Tilted. Na super, jetzt bin ich genau über Tilted. Ja, wenn du zu viel labern dast. Okay. Ich hab einige Anfragen, die möchten spielen, die Leute. Ja, dann sollen sie jetzt spielen, dann geh ich raus. Ich versteh nicht, warum du nicht spielst. Trau mich nicht, hast du gesehen, die letzten Spiele, was wir da haben? Ja, das ist immer, manchmal ist. Wo gehen wir eigentlich hin, L oder was? Ich geh aufs Doppel-L. Wo ist denn das? Unter mir. Die laufen schon umeinander. Ach du Scheiße. Hast du was für mich? Jetzt geht da einer, genau. Hier ist nix, ja. Alter, lass mich rein. Ah, da unten sind Kisten. Der ist schon wieder Tommy Gun, oder was? Hobby. Geil. Kommt der, oder was? Haut ab. Dann hauen wir mal mein Mini-Päckchen. Ich hab das Medipack gerade. Ist zu spät. Da, ein Verbände. Ja, passt. Mein Freund. Oder komm da nach. Bester YouTuber, ich lieb dich. Hast du auf alle unten geklickt, oder was? Ja. Aber die kommen rauf? In der Mitte. Oder nicht? Sind nicht? Nein, nein, die sind. Jetzt kommen sie rauf. Abgeschossen, oder? Kommen rauf. Einen hab ich. Alter. Das war jetzt kein Kill, glaub ich, oder? Lagerfeuer einer. Ja, warte, ich hab Verbände. Ja, Lager, ja. Ja, warte, die haben wir noch schnell zwei. Sturmgewehr. Kann sie werfen. Kann sie werfen. Super. Hast du, kommt. Er trifft mich. Anders One-Shot, oder? Oha, ja, das war leider wieder mal super. Donation oder was? Nein, ich hör ja nicht, ich seh's bloß. Ich kann ja nicht da immer hinschauen und da immer hinschauen. Ja, ich mach grad ein Turnier, ein Riesenteam, ne? Hast du donated oder was? Tu mir nochmal donaten, ich möcht sehen, ob das hinhaut. Kriegst du das Geld wieder. Also möcht jetzt einer spielen oder net? Zwei. Oh, jetzt ist, oh, der Brekolaps. Alter! Servus, servus. Der steigt ein. Nein, ich wart jetzt, ich hab mir gedacht, vielleicht so bis einer mal sich meldet. Ja. Ich bin noch total kalt, ich bin ungefähr bei 50 %. Ja, wir haben die ganze Zeit überhaupt nichts gerissen ungefähr. Also. Hat schon hingehört, oder was? Cool. Ah, danke für die Donation. Wer hat noch donated? Jetzt gibt's Donation. AP, wenn du dein Geld weiterbringen möchtest, kannst du mir donaten. Gibst du dann wieder. Walle, walle. Wer hat donated? 4K oder was? Wenn du den noch mehr einen Ohrstöpsel vom Laptop ins Ohr oder damit du den Sound auch noch hörst, kann ich eigentlich machen. Voll easy. Schauen, ob das hier. Hat der schon Stress aus langsam? Langsam hat der recht den Stress aus. Armer Tag. Ja, das haben die Lina, ihr wisst doch, wie man teilt. Also, hab ich keine Ahnung, wo wir hingingen. So. Also, wenn einer spielen möchte, der soll mir eine Freundschaftsanfrage schicken und dann geht's los. Wenn wir noch viel machen. Easy. Ist eine andere Nummer oder sind wir noch? Ach so, ja, muss ich wahrscheinlich die Sprache noch einstellen oder so. Ich weiß jetzt nicht. Jetzt ist grad schnell, schnell gemacht. Du musst schauen, wie sich das angehört hat, die Sprache. War ganz witzig. Oh ja, war das nicht Deutsch, oder was? Nein, nein, mei. Schon mit Akzent. Okay. Ich hab wirklich wie so Chinesisch verzerrt, Computer. Ich habe. Okay. Wer hat überhaupt donated? Hab ich nicht mitgekriegt. Aber das hat sie eingeblendet, oder was? Ich hab keine Waffe nicht. Ja, ja. Hat eigentlich keine so schlechte Grafik. Okay. Ist nicht so. Witzig ausgeschaut. Tommy. Der Tommy kann vielleicht der Sturmguardian abgeben. Tommy ist anders OP. Ja. Nicht? Ich find's total selten mittlerweile. Ich hab einen Mini zum Abgeben. Oh. Mini, ja. Hör mir auch nochmal auf. Ah, merci. Ja, so passt. Nee. Die waren noch Minis. Jetzt hab ich den großen Hammer. Weg. Warum haben die überhaupt Gegner da? Ja, wir haben einen. Um Gottes Willen. Da kann ich laufen. Schau hin, schaut's euch an. Schaut's euch an. Ungefähr 5 Sekunden Sieg ist. Kann ich sterben? Ah, das ist aber wieder, warte mal, kriegst du noch was von mir. Alter, die musst du dir anschauen. Das ist geil. Ich glaub, jetzt erst mal den Controller rein. Kann sein, aber ist ja nicht schlimm. Mit so einer, so der Basketballblock, ne? Wie grad. bin am Tennisplatz. Na, ich brauch dann Basketball. Irgendwelche Aufgaben im Basketball oder so was. Ja, das mach ich jetzt zwei oder so en Scheiß. Hol den Ball. Hol den Ball. Wo ist Balli? Wo ist der Balli? Ja, da ist er, fein. Kopfball gemacht. Ah, fuck. Viking Techno. Stimmt, genau, ja. Da, my boy. Ach, ja. Ah, bist du. Ah, der Ball liegt da. Ohne Heilung. Bist du im Bunker, oder? Anders ist beim Boy auf. Okay. Ah. Weiter. Mal Auto nehmen. Ah, ja, haben wir eh schon drin. Ich schieße nicht bei mir. Na, wenn er ein Headset hätte, würde er uns eh hören. Wahrscheinlich hört er uns auch. Wenn er nichts versteht. Hear me. Da hinten war noch ein großes. Ja, du kannst mitmachen, aber du kannst nur allein spielen. Also jeder kann allein spielen. Was sagst du? Da hinten war noch ein großer Slurpee, aber ich kann ihn nicht mitnehmen. Wo? Bist du immer noch da hinten? Hey, ja, langweilig. Gekauft da. Nee? So. Ja. Mist, Christ. Nimmst du mit aus dem Auto drin, oder was? Ja, da hab ich den Kaffee geworfen auf die Ladefläche. Ja? David, du kannst mitmachen, aber nur allein. Also mit mir. Das andere war schon. Nee. Wieder. Aber Nimm den Slap dran, oder was? Abonnieren natürlich. Das hat immer noch keiner genommen. Wo ist denn der Slap? Ach so, ihr hört uns auch nicht. Da hinten bei mir. Du bist ja schon lange draußen. Ja, außerhalb der Zone, oder was? Fahr mich schnell hinten. Ja, ja, steig ein. Ich fahr mit. Jawohl, fahr zu, schnell. Da siehst du in der Luft hängen. Wo? Da in der Luft hängt er. Ah, ja. Helden. Sind näher. Nein, da unten nimmt's nicht. Doch, er nimmt's halt. Ja, er nimmt's. Kruzifix, jetzt hab ich doch schon gar nicht mehr. Ja, zwei, fix gekriegt. Magst du eins? Da hinten liegt im Krater, liegt noch Grüns. Wo? Da hinten liegt noch Grüns. Dann nimmst du die Burst. Warte, auf geht's schnell, ich fahr jetzt, ich fahr jetzt. Auf geht's schnell. Okay, steig ein. Okay, zum Mess. Jupp. Wieder. Scheiße! Was für eine Zone. Haben wir aber Glück gehabt. Oh, Can. Please geht auch nicht. Wir machen dann nur Schmarrn. Ah, und da ist der Loot Drop. Wo? Fresse, hat sich schon wieder ein Loot Drop geschnallt. Raus. Da. Ich kann nicht, Medipack kann ich stacken, wenn's ist. Passt. Automatisch. Ja. Gibt's keine gescheite Pampe, gibt's nicht. Oh, weiter, oder wie? War der von vorn? Weiß nicht, wer von da. Das war bei mir meist flüssiger vorher. HP gibst du? Ich bin der andere, gell? Wir haben ja schon lange fertig. Der andere geht immer noch. Ja, der hat selber ein Auto. Ja, der hat selber ein Auto. Ah, da ist er. Ja. Ich glaub, der hat sein Auto geschrottet. Jetzt komm. Aber ich weiß nicht, wie man Waffen. So, was legt der da hin? Oh, warte, die brauch ich. Aufgehört, weil wir andererseits zum Team haben. Schon da. Ja, Tomaten, du bist Blumen. Hat er nix mehr, aber, ja, das ist fein. Aussteigen oder was? Nein. Ich mach's auch voll, aber. Oh nein, goldenes Scar. Scheiße. Ha! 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 So wie die Scheiße. Du hast das schon gehabt, gell? Anders der Witz. Das war echt der Witz. Blass zum Kapfen. Bei Tommy für 225 Quid. Echt, oder? Ja. Den hol ich mal schon. Und das. Kann mir ein paar Holz geben? Nein. Ja, wie viel brauchst du? Nein, Schmarrn, ich hab schon eins. Das war ein Joke. Also David, schick mir eine Freundschaftsanfrage und dann regelt man das. Dann kannst du mitspielen. Easy. Irgendwo auf 100, da wirft jemand Bälle umeinander, oder ist das von uns etwa? Nicht. Das ist hinten irgendwo einer. Glaub ich. Was? Da hinten wirft jemand Bälle umeinander. Wo ist denn unsere? Ah, unser ist da. Das wäre schon gewesen. Ah, unser Auto. Schau mal, dahinter geht's ja mit. Schau mal mit. Gehen wir auf alle Fälle mit. Was, wo, wo, wo? Wohin? Hackfeste noch, oder? Ja, das war er wahrscheinlich. Ah, das könnte schon sein, dass da noch zwei kommen von der. Überall her. Oh. Hinter uns, da hat man echt geschossen. Und unter Tilted hinter uns müssen wir auch bald her. Ah, ich glaub, er hat geschossen. Ja, gehen wir in die Zone, oder? Ah. Das ist ja wahr. Ja. Keinen Gegner gesehen bis jetzt. Nur Schmarrn gemacht. Irgendwo da unten schießen sie. Oh, unten schießen sie. Oh, unten schießen sie. Ach, gehen wir die an. Schon, oder? Sonst wird's ja langweilig. Der hat gleich wo Granaten werfen. Hast du das schon gesehen, oder was? Nein, aber ich hör's immer deutlicher. Ja, die bauen sogar oben. Ah, da vorne sind sie. Ja. Ja, zu spät. Nein, drinnen auch. Ja, eben. Hat sie schon runter, oder was? Ich bin runtergegangen, ja. Ah, zwei ganz knapp. Ich kann nicht nachladen. Das ist ein Abkommen. Ah, da steht einer. Wann hab ich down? Hinter war. Wo ist denn der? Hab ich einen down. Der andere ist gestorben. Hab ich einen down. Der geht ab wie ein Irrer. Ich hör keinen mehr, sieh keinen mehr. Oder sterben sie. Aber gemacht haben sie. Ich hab auch nichts mitgekriegt irgendwie. Gott, das Loot ist da unten. Ich hab schon alles, was ich brauch eigentlich. Brauch noch Medipack. Hab ich, zwei. Na, wart, da drei Stück. Ja, ist ein Monster-Loot. Ein Granaten. Ja, wir werden beschossen, kann das sein? Ah, ich nehm nur Minis mit. Scheiße, jetzt sind 7 Minis. Da war noch ein Granatwerfer. Da waren noch vier. Wart, nimm meine Minis mit, meine Tasche, ja? Ja. Also Minis. Ja, jetzt hat's mich ins Ding reingehauen. Das war der andere, meine Fresse. Jetzt hab ich natürlich, jetzt hab ich 11 Minis. Fliegen wir gleich am Berg oder was auf den Fett? Ja, Falle. Was hat sie? Was, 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 was? Da am fetten Berg von mir. Da, wo sie umgebaut haben, oder? Ja, Falle. Holy shit, wirklich. Da ist eine Falle drin, fuck. Alter! Das war ja so klar, dass da eine Falle drin ist. Ich hab die auch nicht gesehen, ey. Jetzt gib mir gleich mal ein Mini, weil ich hab 10. Jetzt hab ich natürlich nur ein Ding frei. Ja, passt. Warte, ich hab noch ein Medipack, kannst du das mitnehmen? Dann über. Ja, kann ich mitnehmen. Ich hab ohne Ende Zeug frei. Hast du so ein Bounce-Pad oder was? Ich hab ein Jump-Pad. Normales Jump-Pad hab ich. Das werden wir brauchen, wenn wir das da bauen. So ein Lagerfeuer hätte ich noch. Ja, nicht so Falle gestellt. Ich? Ah, okay. Ein bisschen unter euch. Ich bleib jetzt einmal und Sechs Uhr noch. Ja, müssen wir aufpassen, weil ich fahr mal komplett runter, wenn wir da in der Mitte, wenn wir da außen stehen. Ja. Dann werden wir nicht mehr in der Zone. Müssen wir ja haben. Nehmen wir das Jump-Pad, oder wie? Scheißdreck. Na, warte. Ich hab zwar Jump-Pad. Können wir schon. Also, nichts gleich. Unten an der Warte mal, geh zu euch auf. Warte mal, warte mal. Nein, ich darf gar nicht mit dem Jump-Pad noch nicht fliegen, ehrlich gesagt, weiß ich nicht, weil. Ja, das denke ich recht, ja. Gehen wir um. Also auch, da liegt eine Falle, gell? Ja. Fliegen schon welche? Ja. Ja, das ist auch noch mein Haufen Loot. Ja, wir haben, ich glaub, da bauen sie noch. In dem fetten Turm, oder? Oder ist das das Metall noch? Da hinten, wo ich jetzt bin. Ja, in dem linken. Da hinten, da hinten, ja. Okay. Wir ganz oben. Scheiße. Du bist bei mir. Okay. Ah, da oben auch noch. So, ein paar Granatwerfer-Dinger werfen, ha? Ah, Falle. Ah, eine. Oh, jetzt haben sie eine. Können wir mal so ein bisschen. Ah, ganz oben ist er. Voll da oben. Pass auf, Mace, von der Seite her ist einer. Und du wirst von der Seite beschossen, Alter, hat mich der jetzt auf einmal gehabt. War aber nicht der, oder? Snipert mich einer von hinten, Alter, super. Ja. Anders crazy. Ah, der muss weg. Jetzt wirft er Dynamit, der Sicko. Alter, der steht da. Na, der andere ist auch so ein Trottel, kannst du nichts brauchen. Er hat wieder einen Granatwerfer. Ja, du kannst mitmachen. Okay, den musst du holen. Fünf Gegner noch. Ja, ich werf alles. alle Seiten schon wieder mal. Ich geh in Zone, weil die kämpfen eh noch schon hier. Das ist rechts von mir. Ist hinter dir. In Zone, scheiß drauf. Ah. Zwei Seiten. Ah. Oh. Habe die Ehre. Nix dann, oder wie? Nee. Ja, jetzt geht's los. Jetzt geht's Turnier los. Möchtet jetzt gleich spielen, oder wie? Jo, schon. Wer möcht jetzt spielen? Ja, jetzt tun mer, mir spielen, aber jetzt tun mer noch ein. Ja, dann tat es, weil dann spiel ich aber mit einem anderen, da haben wir mehr da. Dann rülpst du noch. Gleich, na, dann tun mer gleich. Ja, dann tun mer gleich. Möchtest du eiskalt spielen, oder was? Ja, freilich. Crazy. Ja. Dann geh ich raus. Ja, good fight. Good fight. Also, das Turnier startet jetzt, Leute. Zockt es weiter. So, ein Riesending. Der schon wieder greift an. Natürlich episch, ohne Ende. Also, Tobi, wir spielen mal Turnier gerade. Na, Riesenthema. Ne? Ist Chef vor mir? Na, aber das ist jetzt der erste, der spielt. Okay, nieder, schon wieder, und schon wieder. Ja, schon wieder, okay, viel Glück. Merci. Und servus. Servus. Ja, kannst schon mitspielen. TBS aus Österreich. Aber jetzt spiel ich mit ihm schnell eins, oder ich weiß nicht, ob er zwei oder eins spielen. Man kann ja bloß eins spielen und das andere nächste Woche irgendwann. Das geht ja auch. Und? Bist du bereit? Oder druckst du einfach? Du mal auf Ding umsteigen. Du mal du umsteigen. Ja. War schon auch noch wichtig. Ja, mit dem Andi hab ich jetzt schon eins gewonnen, total taktisch alles gespielt. Hab ich schon gesagt. Taktisch, ja. Voll taktisch. Was haben wir? Alter, der hat's richtig gespielt. Ja, aber gut, Zone war schon dran, muss man auch sagen. Ja. Hat es da schon einen Abonnenten-Alert gegeben? Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema, ne? Das ist ja klar. Das ist klar. Abonnieren musst du schon. Schwitzt schon so. Schwitzt jetzt schon so. Oh, der schwitzt schon. Also du schaffst da, du weißt eh Bescheid, ne? Ich tu gar nix. Ach so, du tust gar nix. Ja, ich tu schon was, aber ich schau, ich geb dir halt die guten Waffen und den ganzen Scheiß, so mach ich das. Na, ja, dann gehen wir Lucky Landing, oder? Über Lucky. Natürlich, wenn jetzt einer vor mir steht, dann muss ich ihn zusammenschießen, das ist auch klar. Braucht man nicht warten. Man kann natürlich da ein bisschen downschießen. Ich bin auf jeden froh, den du auch, du brauchst nicht die anderen downschießen, sondern du schießt alle zusammen, weil ich bin froh, wenn wir mir überhaupt Ja, ist schon klar. bis unter die Top 80 kommen. Ja, Top 80 geht nicht, gell, du. Top 50. Ja, Top 50, wir müssen Erster werden. Ja, eben, wir müssen Erster werden. Gehst du aufs Große? Ja. Geh erst mal. Auch noch viele Leute her, oder? Ich hab keinen gesehen. Oh, die Sau geht her. Holen wir uns jetzt den Monster Loot und spielen wir hoffentlich die Zone da. Das war natürlich dumm. Ja, links ist ein Ding. Also, mir laggt's ja schon wieder. Nice! 262er Ping. Was hast du? Ich streame und hab einen 51er gerade. 41. 100, 200er Ping hab ich. Also bei ihm zeigt's jetzt, gell, Turnier. Live-Chat, Livestream-Chat, jetzt zeigt's. Aber ich hab einen Jiggy Chugga Chugga Jackson, möchtest du? Ich hab einen Slurp, also einen lila. Okay, dann hauen wir rein. Zwei sogar. Mei. Der Arne ist sau leise, hörst fast nicht. Ja, na gut. Er sagt seine Sachen. Hackfresse. Aber einen Hackfresse hat man vorher auch nicht verstanden. Ja, das ist. Da glaub ich, vielleicht irgendeine Einstellung falsch. Ah, das kann ich nochmal. Also, ich bin 300er Ping, hey. Sag einmal, geh mal runter und schau mal, dass der nicht irgendeinen Scheiß schaut. Das war jetzt schon wichtig da. Haben wir den 300er Ping, da haben wir keinen Konflikt anfangen, oder? Oh, Tommy. Da haben wir ja noch einen. Tactical blaue, einen großen Slurpee hab ich noch, Tommy, zwei Tommys. Ein großer Slurp. Tommy. Kommst du rein? Da ist, Slurp liegt da mal. Und blaue, möchtest du blaue, möchtest du Tee? Oder? Nee, selber nicht. Wieso bist denn du eigentlich noch? Wo ist denn der Slurp? Omar, du bist ja noch komplett, ja, du hast schon. Da, Omar, ist er. Ja, wo ist denn der Große? Oh, ja, Omar. Ja, Zone ist gut. Ja, der schaut grad Ding, oder? Unser Land schaut er grad an. Mein Gott. Meine Herren, das gibt's ja nicht. Das kann er nicht bringen. Aber jetzt geht's. Jetzt hat er aber einen 27er Ping. Jetzt geht's. Ja, jetzt geht's. Ja, jetzt schon wieder nicht mehr. Also, wo ist die Dinge so, ja? Brauch keinen Insta-Ping. Ist auch klar, oder? Also einen lilanen Slurp hab ich noch. Aber waren wir da schon drin in dem Haus? Na, da waren wir nur hinten. Nee, noch nicht. Noch nicht. Geh gleich ins Große, mach du das. Hast du den Turm schon? Nein. Das war fair, dass da was um ist. Da ist ja was um, ja. Granaten nehme ich mit. Ich muss da die alle zusammenschießen, gell, weil Ach du Scheiße. Also nicht irgendwie so, dass ich Kills krieg, weil das auch nicht ist. Ja, ja. Probier's. Kann nicht einmal bauen. Mei. Jetzt hab ich einen 800er Ping, jetzt hab ich einen 1000er Ping. Was? Jetzt wär's gleich ausgefallen, oder? Kann nichts mehr da. Oha. Mein Gott, Netzwerkverbindung. Da ist noch ein großer Slurp. Soll ich mitnehmen? Lass ich Verbände liegen, oder? Weil die brauchen wir nicht, so einen Scheiß. Dynamit. Ah, nochmal einer, schön, hab ich zwei große. Bist du noch da? Ja. Na. Ein Sniper. Tactical. Wo? Romert. Ja, nimm jetzt, nimm einfach du, nimm einfach du. Ja, ich nehm grad, ich nehm den nicht mit. Da ist noch mehr ein großer Slurp, kann ich nicht mehr mitnehmen, ich hab schon zwei. Ich hab nur drei Mini-Slurps. Ah, lass mal liegen. Oh, ist intens schon wieder. Ey, aber 1000er Ping. Ein 1000er Ping, Alter, da triffst du gar nix. Ihr müsst eure WLANs ausschalten und dann Stream. Versteh ich. Versteh ich nicht einmal. Echt? Ja, die nicht einmal. Ah, krass. Ihr hört mich nicht, Leute, weil er so einen schlechten Ping hat. Der Bab schaut unser Land an. Episch. Oh, lila Slurp. Kannst du stacken, oder? Krass, ey, Alter, das ist ein Witz. Jetzt haut bei ihm das Internet nicht hin. Das magst du ja nicht glauben, ey. Jetzt ist er rausgefallen, oder? Nein, nein, ich bin schon noch da, oder? Ja, ich hör dich. Aber sag ihm halt, er soll ja rausgehen jetzt schnell oder was, das gibt's ja nicht. Hast du den Ja, und glaubst du, dass der dann aus dem Internet geht? Nein. Ey, da unten liegt der lila Slurp, den kannst doch du stacken, oder? Ja. Ja, nimm den mit. Ich hau ihm in den Rucksack rein, das kriegen wir schon. Wir gehen jetzt vor. Ich weiß nicht, gehen wir. Schauen wir noch in den Lastwagen rein. Schauen wir in den Lastwagen rein. Ja, unterhalten wir mal ein wenig. Schwatz halt einmal ein wenig mit dem. Tu mal Karten spielen oder sowas mit ihm. Das ist jetzt schon wichtig. Das ist klar. Es geht um 100 Euro. Ja, um 100 Euro. Du darfst irgendwie Karten spielen. Als Neiner oder was? Brauch jetzt ein wenig Holz, ich hab gar nix. Wo geht man hin? Zone kommt, gell? Echt? Muss man eigentlich hier, ja. Ja, jetzt schauen wir erst mal, wo Zone ist, oder? Zone hingeht. Ja. Schauen wir erst einmal. Geh mal in die Tanke, da ist noch nicht gelootet. Okay. Die ist fast nicht mehr drin, aber die Kisten hol ich mir noch. Der da hat Mini-Slurps, was hast du die liegen lassen? Null, hab ich nicht gesehen. Ich hab zwei große, zwei Big Nisse, ne? Ich will einen 1000er Ping, das gibt's da nicht, hey. Wie kann man einen 1000er Ping haben? Das ist ein Wahnsinn. Zwischendurch haben wir wieder 300, 400, aber. Habt ihr kein Kabel auch nicht da, oder? WLAN. Nein, WLAN. Ja, das ist ja was, also, das schreibt der Fortnite sogar rein. Ja, soll die WLAN-Leitung durchs ganze Haus legen, oder was? Ja, hätte man vorher machen müssen, wenn wir es gebaut haben. So, dann gehen wir vorher. Jetzt, warte mal, gehen wir ein wenig ruhig vor, oder? Ja, freilich. Was du meinst. Ja, auch fast ein wenig defensiv. Ich verstehe dich schon wieder so schlecht. Jetzt versteht mich ja nicht. Jetzt spielen wir schon ein Jahr zusammen, da war noch nie ein Problem. Und heut, wo er das Turnier spielt, geht's nicht. Geht's nicht. Ja, ich weiß, dass ich echt bin, aber jetzt gerade ist krass. 1100 steht um. Das gibt's ja nicht. Geht der überhaupt so weit auf? Dass du da überhaupt noch spielen kannst? Du hast Netzer. Zone müssen wir schon gehen, ne? Das ist klar. Ja, so schlecht war es wirklich, so war es schlecht nie. Ja, jetzt verstehe ich auch schon nicht mehr. So schlecht war es noch nie, sag ich. Ja. Gehen wir auf den Berg rauf. Ja, jetzt schauen wir mal, wo die Zone hingeht. Warte mal, da Kisten. Der da liegen, der hat da jetzt mal holen. Vorn. Hinten Koffer drin. Geh mal schnell rein, ja. Mal schnell rein. Das ist halt sehr, sehr defensive Spielweise, ist klar, aber du musst machen. Du musst fast machen. Oder ein Baum ganz um. Sieht uns jeder. Ja, ich kann ihn nicht abschätzen, wann er ganz umghaut ist und wann nicht. Das zeigt's da an. Haut einfach weiter, wenn ich runtergehe. So, mein Gott, ja, du kannst da nie einen Schuss landen. Du kannst da nie einen Schuss landen. Nie im Leben. Ja, dafür bist du dabei. Genau. Ja, dafür bist du dabei. Ja, das is schon ein wenig nervig da, das umeinander packen. Schauen wir mal, was ohne is. Das sagt auch jeder. Weil's am Munk is. Weil's am Munk is. So, ja, jetzt wird's, oh, leck, is die Zone jetzt klar, ja. Jetzt schon vor. Ich kann mir keinen angeben, weil ich kann auch nicht schießen, das geht nicht. Ja, wir müssen aber zum Schluss so angehen. Das wird uns nichts anderes überbleiben. Ich muss langsam mit der Zone viere gehen. Ja, zum Schluss, aber nicht jetzt schon. Ja, die Zone können wir leichter laufen, weil die gehen wir ganz langsam. Irgendwas stimmt doch da nicht. Das gibt's ja fast nicht. Aber was sagt denn der Andi? Der hat ja auch den ganzen Tag gespielt. Leute abonnieren, Riesenthema. Ja, das ist, das Internet hat halt manchmal seine Aussetzer. Wenn ihr WLAN habt und unten der Router steht und er schaut unten was an, dann ist klar, dass da oben nicht mehr viel hochgeht. Ich war gestern beim Fischen, ne? In Schneiderhorn. Was heißt das? Nichts gefangen. Sehr defensive Spielweise ist das. Eine sehr defensive Spielweise. Ich glaube, als Nächster spielt der AP schon. Du wärst eh bloß eins da, oder? Schatzi. Depping, brauchst du kein zweites. Wenn ich besser werd, nicht. Zweites da ich nicht mehr. Aber da, wenn jetzt von hinten reinkommen und machen uns fertig. Gehen wir. Kurzzeitig geht er mal wieder auf 200 runter, aber 200 ist auch, auf 1000. 200 ist auch zu viel. Der Wirbel ist schon anders weit gegangen. Ja, ist schon wieder um auf 1000. So kann man schweben übrigens, aber wenn du aussiehupst, von dem Schwebeding, wenn du aussiehupst, dann kriegst du Fallschaden, gell? Gehen wir jetzt auf den Berg auf, oder was? Wo ist denn ein Schwebeding? Ja, da drin. Sag. Ja, schauen wir mal, wo die Zone hingeht, oder? Ja, jetzt, das ist ja schon voll die kleine Zone drin. Ja, mir ist wurscht. Mir ist wurscht. Du überhaupt? Bin neben dir. Bin in deinem Rucksack. Da vorne laufen noch, bei dem Heisel laufen noch. Na, 15, siehst du das? Springt umeinander. Oder auch nicht bauen. Aber das ist ein Noob, das ist ein Noob. Soll ich aufbauen oder was? Sag halt was. Möchtest du den holen? Ja, bei mir wechselt er da zwischen Bauen und. Mein Gott, das ist doch ein Witz. Ja, jetzt ist spät, jetzt müssen wir in die Zone gehen. Vorne hupft auf jeden Fall einer umeinander. Was ist da für ein komisches Ding da? Das ist da, wo der Würfel gestanden ist. Ja, wie mir laggt. Bei mir laggt so stark. Schon gar nichts da. Vorne auch noch, die schimmern schon Auge. Geh da her, möchtest du den angehen, oder was? Nein, ich baue mich gerade ein. Wenn du bei außen hupst. Er steht da vorne. Ich hab keinen Sniper, hast du einen Sniper? Jetzt müssen wir eh da viere, wird uns nichts anderes überbleiben. Aber ich glaub, das ist ein Noob, der steht die ganze Zeit frei da. Den kannst du eigentlich holen. Gehen wir viere, oder? Sag halt einmal was, ha? Gehen wir viere. Mir ist wurscht, aber kannst du nicht fett aufbauen. Ja, das geht nicht. Ja, dann geht nicht. Oh Gott, ist das jetzt. Ja. Merci, Pro Player. Versteh ich nicht einmal. Jetzt holen wir uns den Loot Drop, gehen weiter. Oh. Nein, jetzt gehen wir den noch. Auf geht's. Ja, jetzt brauchst du ihn nicht mehr angehen. Jetzt holen wir den Loot Drop. Warum? Ja, weil den Loot Drop, soll ich den jetzt nicht mitnehmen? Ist eh nur Schrott drin. Geh jetzt da her. Geh jetzt da her. Mein Gott, nein. Bist du da in der Zone, oder was? War sogar recht gut, aber ich kann halt nichts tun. Ja, warum spielst du denn dann überhaupt? So. Ja, es war jetzt mei erschtes Spiel, ich hab net gewusst, dass das so is. Aber hier hammer eh gut, da hammer brutal in der Zone, da bleiben mer jetzt. Würd ich net sagen. Da unten war noch so ein goldenes Ding. Was war da noch? Na, goldene Laser. Brauchen mer die? Oder brauchen mer die net? Ich weiß net. Wenn mer jetzt so sehen, dann werden mer so abgeschlacht. Außer es sind Noobs, die wo überbleiben. Haben wir da schon drin? Und wenn die Noobs sterben, die letzten sterben in der Zone. Ja, schon oft. Ja, haben wir schon drin. Sind wir eins noch? Haben wir schon drin, oder? Ja, das Ping-Ding zeigt nicht mehr wie 1100 an, weil 1100 bin ich da drin. Ja, im Livestream und hab einen 26er Ping jetzt grad. Oh, leck, jetzt müssen wir weit. Ja, leck mich am Arsch. Dürfen wir gleich gehen eigentlich? Gehen wir da oben, oder? Gehen wir unten um, oder? Aber ich glaub, das sind ja großen Base, da drin ist. Stirbt da schon wieder keiner mehr. Die Base ist voll in der Zone da oben. Ja, warten wir, bis die Zone kommt, oder? Ja, dann müssen wir wieder laufen. So kann man's abfangen. Möchtest du? Ah, da unten auch noch. Ja, dann gehen wir gleich. Möchtest du so gehen? Versteh nix. Versteht mich nicht. Nein. Das ist ja kein Spiel eigentlich. Da oben ist einer drin. In der Base. Ja, da bleiben wir, oder? Gehen wir da. Da oben ist einer drin! Gehen wir von da in die Zone. Da oben ist einer drin! Hörst mich du? Der hört mich nicht. Ich glaub, der da meinst. Er sieht uns nicht, aber. Ja, ich hör, ja, jetzt hör ich wieder. Da oben ist einer drin. Ja. Jo, da oben ist einer drin. Ja, wir haben ihn in der Zone. Der sieht uns nicht. Bleiben wir erst einmal da. Können wir dann links am Berg vorbeigehen? Geht nicht, gell? Ja, links können wir nicht vorbeigehen. Ja, haben wir gleich drin. Interessiert. Ja, jetzt baut er. Ja, rechts können wir vorbeigehen. Ah, leck mich am Arsch. Servus, Maxi. Pro-Player-mäßig, gell? Yes. Ah, Donation oder was? Nein. Was tust denn du? Der muss vor uns gehen, glaub ich. Was tust denn du? Was tut denn der? Ja, wenn wir schon gehen jetzt. Ist mir schon klar. Der Typ da. Hey, hä? Hey, ich bin doch gar nicht drin. Vorne rechts ist einer. Hä? Ich war laut meinem Bildschirm war ich nicht in der Zone. Ja, aber jetzt komm. Hä? Hey, ich bin schon wieder in der Zone. Ey, ich kapier's nicht. Nee, ich kapier nicht die Spielweise. Hä, ich bin bei mir nicht in der Zone gewesen. Und jetzt hab ich 20 Leben. Ja, hallo, was eigentlich? Oh, es laggt so krass. Gott, das ist keine Spielerei, echt. Das nervt schon fast jetzt. Geht nicht. Was geht nicht? Ich gewinn ja, wie mer's dann. Wir haben jetzt eh fast in der Zone. Ja, mich nervt's auch anders, hey. Ah. Drei sind's noch. Wenn die drei kämpfen, dann holen wir's uns. Ich kann kein Slurp mehr reinhauen, jetzt haut's mich gleich aus. Was? Was hat denn er für Dinger da? Schaut euch das an, Alter. Nein. Kann nix mehr da. Dann macht's halt einmal, ja, was an eurem Internet, Kruzifix, da muss er halt schnell rausgehen. Meine Fresse, echt. Ich kann nix da. Ja, jetzt gehen wir. Oder war Loot? Kann nix da. Kann nix da, ich geh nicht. Ja, spielen wir auch mit einem anderen, weil das ein Witz ist, also. Waffen in der Hand. Kann nix da. Du laufst da umeinander. So ein ganzes Spiel muss jetzt gehen. So ein Scheißdreck, echt. Ja, das lasst ma net sein. Das war jetzt ein Witz. So, ja, jetzt hat jetzt immer eine Freundschaftsanfrage gestellt. Hätt ma kriegen können, Leute. Also, aber jetzt, ich hab jetzt zwei angenommen, kann einer reingehen. Kann easy einer reingehen. Leute. Wer wollt denn da spielen? TBS. Wie heißt denn du auf PlayStation? Ja, dass das so zack dahingeht da. Weiß nicht, der spielt der. Hochlinger. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Hat er nix gebockt, der Klar. Ein Tausender Ping hat er gehabt. Anders der Witz. Das ist du noch mehr, oder was? Nein, ich hätt so gespielt, außer es mag jemand auch so eine bittere Niederlage einstecken. Bei mir zeigt so, dass du mit dem HP in der Ding drin bist, im Livestream. Was? Ja, wenn ich im Livestream schau, ist der HP bei dir. Jetzt nimmer. Ach so. Nein, der war nicht da. Ich weiß nicht, jetzt haben wir zwei Freundschaftsanfragen gestellt, jetzt sind sie wieder nimmer da, oder was? 0 Punkte hat er gemacht, der hat einen 100.000er Ping gehabt. Das war ein Witz, das zählt nicht. Aber da hat man nämlich verstanden. Nein, ich muss jetzt da nebenbei einen Livestream ausschalten, weil es doppelt hin ist auch ein Witz. Ja, das ist ein Witz. Also, wer macht jetzt das Turnier von euch zwei? Habe die Ehre. Ich nicht. AP? Ja, jetzt. Steigst du ein, oder? Nein. Ich hab grad zugeschaut, das war so zach. Ja, das war ein Witz, ey. Ja, schad mit dem Ping. Der Luca ja schlechthin, offensiv, und Spieler normal. Muss so defensiv. Ich glaub, den hat's auch gestungen ohne Ende. Anders, ja, voll. Ja, dann muss ich normal so rein, weiter muss. Ja, dann noch normal. Und nächstes Mal, wenn's, dann kannst du euch bereithalten. Also nicht das, also die am Chat. Ja, oder die brauchen halt nur eine Anfrage schicken. Ja, haben sie ja, aber jetzt sind sie schon wieder im Spiel drin. So. Ja, lauter Sicht. Was soll das? Ja, weil von mir aus kannst du dann gleich raus, natürlich. Ja, da machen wir's. Ja, wurscht. Ja, mei. Bin ich gespannt, was ich für einen Ping hab. Na ja, oder sein Pap unten surft, ist ja klar, und im WLAN, ja, der Kabel drauf. Ich hab schon gehört. Ja, das ist anders der Witz. Unser Land. Unser Land. Passt schon, Maxi. Maxi, möchtest du spielen oder was? Morgen? Ja, morgen weiß ich noch nicht, ob ich Zeit hab. Wie viel Ping? Ja. Also ich hab einen 33er. 21, 25. Ein 40er, aber ich hab ja den Livestream laufen. Ja. Und? Immer nicht. Tilted, oder? Ja, komm, nein, Tilted, oder? Ja, grüß dich. Ja, passt schon. Ja, passt, Maxi. Geht emol, ne? Ja, da fehlt halt immer noch der Nico, aka Topsy Fever. Viele. Da waren einige her. Oder? Wann bleibt das Aufgabe oder was? Geh mal hin. Okay, da boxt dann das erste gleich. Ja, das ist das jetzt. In das kleine Häusl rein, Alter. Da ist nix herin. HP, kann der Sturmgewehr abgeben, wenn's ist. Mars. Ich hab auch normal. Ah, ich hab die goldene Pistolen noch nimmer bei die goldene. Ich hab ein Grenzsturmgewehr noch. Kann ich auch mitnehmen. Ja, die nehmen wir, wenn's über ist. Ja. Können wir mit Zeug um. Gehen wir links rum, oder gehen wir nochmal gleich ein paar Leute, oder? Nein. Blue Life, ne? Ja, nicht? Was? Leg mir der Sturmgewehr irgendwo hin, Mess. Hm? Der Sturmgewehr. Da liegt's. Ja. Von wo? Ja, von hinten schießt er, von Osten. Von Osten? Ja. Stärker. Oh ja. Backstein ist er. Unser, ein Backstein. Unser Typ geht da hin. Ah, da ist er, jetzt ist er runtergesprungen. Bin zu dir. Ja, ja, nein. Bin getroffen, der ist weg ohne Ende. Ist er nicht. Jetzt ist aber ein anderer auf mich. Ich glaub, den hat der andere geholt. Ja, die anderen haben. Da hinten haben auch. Wo sind die anderen? Da hinten. Gegenüber. Ist auch weiß. Oder jetzt hast du mal weggeschossen, schade. Ja, ist aber am Leben. Ja, unser Typ geht ganz schön auf. Geht ganz schön zu. Immer helfen. Da unten drin, oder was? Immer noch kein Blue Life. Alle wieder zusammengebracht, oder was? Ja, einen hat er. Müssen noch mehr da sein, oder? Das gibt's ja nicht. Da liegt zumindest so mein Loot. Ah, mir hat eine Falle erwischt. Hinter der Tankstelle liegt eine Falle. Die kommt. Ah, unser Typ kommt da. Der geht ganz schön ab. Ah, jetzt tut mich nicht wieder beleben. Warte, ich komm gleich. Ich geb zu euch. Er haut erst die Falle zusammen. Ist schon okay. Ah, der tut mich schon wieder beleben. Ja. Blaue Pampe kann ich abgeben. Da ich nimmer. Thermite. Tactical, blaue. Ja, langsam. Verbände hätte ich. Hab ich auch 10. Oh, das ist, oh, hochinteressant. Blauer Tommy. Merci. Merci, Richard. Ja, is cool. Nein, ein anderer, glaub ich jetzt mal. Schaut's aus? Oh, Medipack. Kannst du meine Verbände noch mitnehmen, die restlichen Mess? Ja. Ich hab noch einen Slot frei. Und da hat ja, überall noch zwei. Na, spring mal ein wenig, wenn etwas da ist, ha? Schau mal rauf. Da is nix. Hier noch. Ja, Stürmer Tilted. Ja, was ist? Da sind Kisten drin im Haus. Na, Tilted ganz anders. Hat anders gesagt, ich hab noch zwei Mischen. Hier ist ein Portal. Ja, das Sniper. Ganz oben is auch einer, bei Tilted im Osten, also bei dem Hügel hinter Tilted. Snipern welche, aber. Was bei dir, is Portal, Mann? Ich hab ein Portal dabei. So dabei. Hat mir ja meine Deckung weg. Ja, einen hab ich down. Hahaha. Oben sind auch, gell? Oben am Berg. Ja, die hab ich grad gesnipert. Ja, der trifft gar nix. Alter! Er schießt fern. Nee, der trifft nix. Oben schießen. Pass auf. Unten ist auch einer bei euch. Ah, fuck off, ja, bei mir ist auch einer. Ah, das ist der Witz. Voll wieder oben. Einen hab ich. Schießt jetzt von oben, aber nix drauf. Ja. Liegt irgendwo eine Falle. Ja, da ist gerade einer reingerannt, glaub ich. Gehen wir die oben raus? Ja, wir müssen wieder. Ja, ich bin raus, ich muss weiter. Also noch sehr dringend. Ja, dann gehen wir weiter, oder, Haupti? Ja, ich bin jetzt bei unserem Typen da. Müssen wir. Ja, warte, geh zu dem jetzt. Uh, die sehen mich schon. Zu dir müssen wir ja durchfahren. Jetzt sind sie. Da war auch keiner. Einer ist über uns, in dem Haus über uns. Ja, bei dir. Aber da, wo ich war, da ist der eine dann. Ja, die müssen eh alle kommen. Nee. Ja. Ich hab jetzt nix drauf. Zum Bauen hast du. 200. Ja. Pass auf, wenn die Higher Ground kommen von uns. Unser Typ hat's erwischt. Gehn mer am Berg auf, oder? Wenn ja einige kommen jetzt. Und, oder? Was? Scheiße, nein, is mei nix. Da is e Kiste. Da is sogar aa e Kiste, ja. So, jetzt müssen se eigentlich raufkommen. Irgendwo. Oder sin die alle draufgekommen? Ah, hinter uns is einer. Oben. Ja, schnell gegangen. Ah, der war ausgenockt, oder? Ja, ausgenockt. Aber ich glaub, der war über. Kann mir jetzt nicht vorstellen, dass bei dem irgendeiner dabei war. Och! Doch, hinterm Felsen. Mein Gott, was bauen die wieder zusammen? Jetzt muss ich wieder auspacken. Na, Scheiße. Also, Witz. Servus, Rolls Snipes. Also, wer mag jetzt spielen? Wer mag spielen? Der Waldhuber, du hast da noch einen, ah ja, okay, alles klar. Mal schauen, dass da mal einer spielt. Kann's ja nicht sein. Gibst gleich Bescheid. Ja. Also, wer zockt jetzt mit? Turnier, 100 Euro, PSN, Riesenthema. Wer führt grad mit die, wie viele Punkte? Achso, das hab ich schon gesehen. Nee. Steigt keiner ein. Zuerst schreiben soll ich. Mit Kochlinger, hat der schon gespielt? Das ist der Österreicher. Wie schaut's aus? Spielst du eins, oder was? Sagt nix. Servus. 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 Magst du mit da im Turnier, oder? Freilich. Oder hast du schon? Nein, du hast noch nicht, oder? Nein, ich hab noch nicht. Ich hab noch nicht. Muss ich auf meine Listen schauen, weil ich kenn mich mit den Namen nimmer aus. Ja, aber net, du. Irgendwoher kenn ich aber deinen Namen. Ja, ich spiel mit dem Bede immer mit. Ach, genau, alles klar, passt. Ja, genau. Ja, aber weißt du die Regeln, oder? Ja, ja. Alles klar. Also, Turnier geht weiter. An diesem Thema. Also, du schaffst da, gell? Du sagst, wo wir hinwollen. Ja. Passt. Okay. Und gut gelaufen halt, unbekannter Fehler, alles klar. Alles klar. Wie meinst? Ja, bis jetzt hat erst einmal der Johannes gespielt vorher. Nicht der schon wieder. Bei dem hat der einen 1000er Ping gehabt. Ich hab's nicht gehabt. Ich hab vorher kurz einmal reingeschaut im Stream. Da war einiges los. Ja, Rolls, möchtest du mitspielen, oder was? Und? Ist der Pleasure hier, oder was? Ja. Hallo? Ja. Ja, Pleasant. Okay. All in praktisch. Ja. Es ist ja was drin. Ich muss ja nicht unbedingt gewinnen. Na ja, passt. Wo gehen wir, ins hintere Haus, oder was? Oder? Ja, zu den blauen Häusern, oder? Ja. Passt. Gescheit halt. Ja, da rührt sich echt was. Oh ja, die haben alle tiefer. Scheiße. Ja, ich geh zu dir ins Haus. Ich hab noch einen kleinen Mini für dich. Ja. Da. Unten ist einer drin, gell? Ich hab jetzt was. Da hinten ist auch einer drin, gell? Ja. Wo ist denn der? Ist da unten einer, oder was? Jetzt schau mal. Ja. Neben mir ist einer. Ist da hinten. Hat man schon gesehen. Ich glaub, dass der schon weg ist. Ja. Das war einer. Da drin ist er. Ah, hat schon mega Hit. Ist er weg? Nein, rum. Er ist oben. Nein, rum. Nein, der ist da irgendwo dazwischen. Ja, der sitzt da bei der Tür. Das ist er weg, bitte. Sag nicht, wo ist er nicht? Sieh. Das ist wieder eine. Der ist anders weg, oder? Alter, was? Hab ne. Sauber. Alter. Vollen Hand auf einmal, ja. Nein, ich hab jetzt gar nichts gesehen. Aber ich hab in unserem Haus hab ich gelegt. Ja. Hast du irgendein Medikit oder was? Nein, leider nicht. Verbände hab ich auch gesehen. Schauen wir mal in das Haus rechts da vielleicht nochmal, vielleicht findet man da noch Verbände für die. Ja. Oh, da ist einer. Scheiße. Fuck. Ja, mach den da. Der schaut aber auch ziemlich weak aus. Ja, okay. Aber zwei Kills hat. Dann kommt noch einer daher. Ja. Macht ja nix. Ja, passt eh, zwei Punkte. Ja. Schade. Magst du gleich nochmal, oder? Feuerzeug rein. Mitmachen kann man einfach PS4 mit mir spielen. Also, was? Er war schon da, also du kannst halt mit jemand anderem auch spielen. Ja. Nächste Woche nochmal spielen. Ja, ist klar, passt. Passt, ist klar. Alles klar, dann. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Also es gibt zwei Spiele, nur PS4. War jetzt da schon einer da, oder was? War das? Das kann ich da. Nur PS4, mich adden, Wiseman und dann, genau. Einfach reinjoinen. Jetzt darf's grad gehen. Zwei Spiele, du, deine Kills zählen als Punkte, jeder Kill ein Punkt und ein Win ist drei Punkte. Haben wir jetzt schon zwei Feuersack da, oder was? Aber wir schauen, ob ich Freundschaftsanfrage gekriegt habe. Finanz. Aha, die hab ich schon angenommen, oder? Passt. Also, wie schaut's aus? Official 11, magst du mitmachen? 100 Euro PSN gewinnt man da. PSN-Code. Ja, es ist eigentlich Geld. Ah, okay. Also abonnieren ist halt ein Riesenthema, ne? Das ist auch klar. Also, wie schaut's aus? Habt's Bock? Ja, leck mich am Arsch. PSN. Nur PSN. Gestern noch bin ich wieder hocken geblieben, beim Huberwirt in Ottakring. 13 Halbe sind da etwa gelaufen und dann rein ins Bett im Wasser. Ja, wie schaut's jetzt aus, Leute? Spielt jemand mit, oder was? Marvin? Also nur PSN ist leider. Also PC ist. Oh, Mitteilung. Das ist ja schon wieder. Ja, Servus. Du hast gesagt, dass der schon wieder da ist. Also kein Mensch, oder? Nein, hab ich nicht. Ich hab gesagt, das ist schon wieder da. Bist grad live. Ja, ich muss aber jetzt schon wieder spielen, weil jetzt hab ich zwei Anfragen gekriegt. Okay, passt. Wer hat mich jetzt geaddet? Ja, ihr addet mich immer und dann geht's nicht rein. Das gibt's ja nicht. Ja, ich hab schon gesehen, Freundschaftsanfrage, aber die sind im Spiel. Ah, jetzt sind sie da. Servus. Hallo? Hallo? Servus. Servus. Also einer muss rausgehen. Eins gegen eins, oder? Nee. Hallo? Also ich erklär's jetzt nochmal, okay? Okay. Jetzt spielen wir Duo mit mir und eierne Kills werden gezählt, Punkte. Pro Kill ein Punkt und pro Win drei Punkte. Insgesamt zwei Spiele. Und das war's. Und ihr bestimmt, wo hingeflogen wird und was abgeht. Okay. Okay. Und Kanal. Geht raus. Bitte? Levin geht raus. Einer muss raus. Spiel mit Jona oder so. Ich hab's doch gerade erklärt. Also, hast du die Regel verstanden? Ja, ein Kill, ein Punkt, pro Sieg drei Punkte. Genau. Wenn ich sterbe, ist vorbei, oder? Warte mal, schmeiß den schnell raus. Wenn ich sterbe, ist vorbei, oder? Wenn du stirbst, ist vorbei. Ja, nein, wenn ich den Sieg noch hole, dann kriegst du auch drei Punkte. Aber es kann sein, dass ich verkack. Das ist klar, oder? Also, dass ich irgendeinen Scheiß baue, dann dürft's mir keinen Vorwurf machen. Und dass ich den Kill klau oder so, gestern hat sich einer beschwert, weil ich einen Kill geklaut hab. Ich spiel halt ganz normal einfach. Also. Ja. Ist ja nur ein Gaudi, ne? Mhm. Und abonnieren musst natürlich meinen Kanal, ist auch klar. Okay. Bist du bereit, oder? Ja, mach auf Duo. Ja, ja, klar. Wie kann man die 100 PSN gewinnen? Wie? Die 100 PSN. Ja, wenn du die meisten Punkte machst. Was ist der Rekord heute? Momentan vier. Aber es dauert noch über eine Woche. Ja. Musst du taktisch oder offensiv? Hab ich schon, Duos hab ich schon. Also ich geb da meine Waffen, die guten und so, oder Slurpees. Weißt? Mhm. Verstehst du mein Bayerisch? Ja, ja, passt. Soll ich Hochdeutsch reden? Mir egal. Nicht. Aber wo magst du hinfliegen? Keine Ahnung. Ja, das musst schon du bestimmen. Lucky, komm. Lucky Landing. Ja, Lucky ist gut. Shit. Es geht bis zum 22., oder? Ich glaub schon, ja. Okay. 22.9. Hast du Gegner gesehen? Nee. Wo? Nee. Glaub nicht. Auf welcher Empfindlichkeit spielst du? 06, 08, glaube ich, und 05, 04. Jawohl. Zone geht. Ja, blaue Burst, magst du die? Nee, geht so. Wenn du das haben willst, geb ich's dir. Nee, passt schon. Doppelläufige. Hier oben, willst du eine blaue Pump? Ja, will ich nehmen. Ich hab grüne, aber. Hier, ganz, ganz oben auf dem Dach hier auf meinem Haus. Ja. Warte, ich markiere mal. Ach, Scheiße, warum komm ich da nicht rauf? Shit. Fat Finger. Ohne Ende. Runtergefallen. Ah ja, Minis. Okay. Wie viele Siege hast du? 35, glaube ich. Okay. Hab ich da zur Kiste gehört? Spielst du Jagdgewehr? Ja, würde ich schon nehmen. Ah, noch Minis. Und hier noch eine Drum Gun. Oh ja. Ja, warte mal, Minis. Ich kann mitnehmen, wenn du willst. Ja, ich hab vier, ich behalte mal jetzt erstmal. Wie viel hast du? Einen. Goldene Doppelpistol? Ah, spiel ich nicht so. Ja, einen kleinen, aber nimm's mal mit. Aber die Drum Gun, wo ist die? Hast du über? Komm mal hier zu mir. Hier oben auf dem Dach. Oh, cool. Und warte, hier noch ein Mini. Okay. Ich farm noch ein paar Mats für Baufight oder so. Jo. Grünes Sturmgewehr hast du schon, oder? Ah, du hast das Scar, gell? Ja. Ja. Aber nochmal Tommy Gun. Sollen wir irgendwo, sollen wir in den Riss gehen oder in die Zone? So. Das kannst du entscheiden. Du musst alles entscheiden, alles. Okay, passt. Ja. Mach es so, dass, ja, wie gesagt. Ich gehe mit Riss. Markierst du dann? Warte. Wenn wir es packen, hier hin. Okay. Und? Ich pack's nicht. Ich pack's. Ah, ich pack's. Kannst du die Kiste holen? Ja, okay. War schon jemand, oder? Heavy, nimm du. Was? Ich hab nicht eine Doppel-Heavy. Heavy. Goldene? Ja. Die blaue Pump. Kurz rübergehen. Oder was du mehr magst. Ich hab eine Doppel-Heavy. Ja, die mag ich nicht. Nein, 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 passt. Okay. Ah, noch ein Chug Jug. Nehme ich auch mit, anstatt die Verbände. Da ist noch eine Kiste, gell, oben. Holst du die? Warte. Ein Taschenriss. Hast du noch einen Platz? Nee, eigentlich nicht. Außer du hast Jagdgewehr weg. Hast du einen Sniper? Ich hab auch einen. Was war das? Alter, pass auf! Ja, hat mich nicht getroffen. Wo ist er? Hä, wo? Hä? Ich glaub, unter uns. Ah, Bombe. Ja, einer noch unter uns. Da ist einer, ich seh einen. Trifft noch nicht. Und einer ist da vorne. Baut sich rauf. Ich bau mich wieder ein. Moin, Diggi. Einer hat Head. Das weiß. Ah, scheiße. Jetzt bau ich mich. Alter, der hat mich runtergeschossen. Na, scheiße. Ja, GG. Tja. Noch eine Runde. Ja. Komm, easy win. Easy win, oder? Ja. Okay. Palettiland, komm. Palettiland? Ja. Okay. Man darf auch nur einmal teilnehmen, gell? Bitte? Man darf nur einmal teilnehmen. Ja. Okay. Aber das mach ich jetzt öfter. Also das kommt wieder was. Okay. Also ich hab dich abonniert, Glocke aktiv, dann. Jawohl. Weiß ich ja. Okay, erstmal. Wie schaut's aus? Ja, da kommen welche. Bis jetzt sehe ich nur einen. Ich hab nur Sniper. Er ist bei mir. Ich komm. Ah, er hat mich. Ah, sorry. Ich muss da allein machen. Oh, Andi. Oh, interessant. Ja, ich wünsch dir viel Glück, gell? Aber ich kann dich jetzt leider nicht mehr unterstützen. Ach so, der ist tot. Oh. Was, der ist tot? Hast du einen Kill? Nee, der ist nicht tot. Das glaub ich nicht. Ach so. Doch. Ja, cool. Hast du einen Punkt? Jetzt brauche ich noch drei Kills, dann. Dann hast du Gleichstand. Ja. Und ein Sieg. Du bist Erster. Geht jetzt euer Internet wieder? 4K. Kannst du auch noch mal spielen? Ganz Zeit auch nicht. Das ist ein Witz. Jetzt musst du taktisch spielen, ne? Wo ist denn eigentlich Zone? Ist der drin, oder? Ja. Ah ja, optimal. Ich würde gleich nach Lucky Landing gehen oder so. Also der Andi spielt jetzt dann, mit dem hab ich jetzt schon einen epischen geholt. Und du, der hat aber leider nicht angekündigt. Das Problem halt, der Farbenbomber war nur genockt und sein Teammate, keine Ahnung, wo der ist. Ja. Vielleicht war der einfach ganz woanders. Vielleicht war der solo unterwegs, oder? Ja. Richtig. Wo kommst du her? Heidenheim, ist in der Nähe von Ulm, Stuttgart halt. Okay. Du? Niederbayern. Schreibt man ja. 100 Kilometer von München. Okay. Ist schon guten Loot, oder? Ja, blaue AR, Tommy Gun, blaue Repetier und Medkit. Mir fehlt noch eine Pump. Das wär wichtig. Oh, geil. Ah ja, so schnell hat man's. Oben ist auch noch eine Kiste. Oder? Nein, das kann ich. Schon. Nee. Hat jetzt eigentlich schon mal den Abonnenten-Counter jemand gesehen, oder? Wie bitte? Ja, ich red mit dem Chat. Oder so. So eine Einblendung, wenn jemand abonniert. Hast du die doppelläufige, oder wie? Ja, auch noch gefunden. Magst du die? Ja. Wenn ich halt eine Tommy Gun hab, dann nehme ich immer die doppelläufige. Wenn ich keine hab, dann nehme ich eine taktische oder eine Pump mit. Noch eine Repetier. Nice. Fortnite absoluter Ehrenmann. Servus, Pro Gamer. Wie macht man mit? Duo. Mit mir spielen. Und deine Kills werden gezählt. Und der Win 3 Punkte. Und abonnieren, Riesenthema. Ah, jetzt halt. Was? Wer hat da donated? Wer hat da schon wieder donated? Jetzt hab ich's zufällig gesehen, aber ich hab den Namen nicht mehr gesehen. Danke. Hat jemand donated? Wer war das? Bis zum 22.9. Also. Oh, Digga. Was? Warte, ich hab kurz 300er Ping. Oh, Scheiße. Okay. Wer hat da donated? Das gibt's ja nicht. Oder war das ein Follower oder irgend so? Muss ich mal schauen. Ich glaub, da kann ich nachschauen. Hier waren Gegner. Zwei Donations. Glaub's ja nicht. Nein, wer hat sich schon wieder bewegt? Wer? Der Ah, der Würfel, ja, krass. Der war vor einer Stunde noch hier so. Was? Montana Black 88. Fortnite ist absoluter Ehrenmann. Das glaub ich jetzt nicht, oder? Was? Nein, Internet, bruh. Montana Black 88, das war aber nicht der Original, oder? Nein. Da hat 1 Euro donated. Stabil. Ist der im Chat oder was? Ehrenbruder, Alter. Absoluter Ehrenmann. Steht mir zwar nicht. Ja, der Montana Black heißt aber auf YouTube nicht Montana Black, glaub ich, 88. Oder? Kann man mal nachschauen. Das war jetzt zu crazy, ja. Wenn das so echt ist. Ja, das war jetzt schon crazy, aber der treibt sich ja nicht auf YouTube rum, oder? Ja, der heißt nur Montana Black. Ohne 88. Jetzt schauen wir mal, wer das ist. Digga, hab voll Angst zu sterben. Ah, macht ja nix. Spiel einfach ganz locker. Ja, ist ein Fake-Account. Ah, mal hier auf dem Berg. Aber trotzdem danke. Hören Sie mich auch im Stream? Ja, gell? Ja, klar. Bist du im Stream? Okay. Gut. Levin, wenn du mich hörst, viel Glück. So, das bis zum war nimmer drin. Scheiße. Jetzt. Das ist einfach nur so ein Lucky Sniper Shot. Noch drei Kills machen wird schwer an 14 Gegner. Ich muss eigentlich jetzt offensiv spielen und dann epischen holen. Ja. Noch 11 Gegner. Moin. 11 Gegner. Intens, intens. Auf geht's. Noch neun. Ich hoffe, am Ende wird's ein 1v1 und dann ist er so low. Ich habe noch zwei Fallen, kann vielleicht trappen oder so. Uh, ich bin in der Zone. Gut. Ah, ich muss zwei Gegner sind. Bitte? Ich wette, zwei Gegner sind noch in Tilted oder so. Rudi? Hä, ein Gegner? Du spielst auch seit Season 2, gell? Mhm. Ich hab's leider nur auf Season 2 auf Stufe 69 hinbekommen. Das ist kacke. Ganz leckerer Hase, Bruder, Glocke aktiv. Alter, noch sieben Gegner. Oh. Intens, sehr intens, das Ganze. Okay, ich war kurz weg. Ja, kein Problem. Von wo kam der Snipe? Wetten, der campt irgendwo hinterm Baum oder so. Der letzte Ben. Der fliegt. Irgendwer. Vorne ist ein Gegner. Hä, oder lagert das nämlich? Und doch Gegner. Gamerkid. Gamerkid 06 heißt du, ja? Ja. Nur noch sechs Gegner. Bienenstich für dich. Bienenstich für mich. Ach, sechs Gegner. Fünf Gegner. Vier Gegner. Wow, jetzt geht's aber dann. Ich hoffe, alle sind solo. Bitte, bitte. Wie schon wieder eine fette Donation. Von wem? Oh, ne. Keine Ahnung, muss ich schauen. Ja, ich seh das immer nicht. Das ist mein Problem. Bitte Zonenlag. Bitte. Red Summer, was sind denn das für Faker, hey? Red Summer, ganz lecker, Hasi, Bruder. Glocke aktiv. Oh. Das ist doch alles Dampf, oder? Er verarscht mich doch. Da kommt so ein Ninja. Hab ich grad vorgelesen. Red Summer war's. Montana Black und Red Summer haben mir 1 Euro donated. Wahrscheinlich ziehen sie's wieder zurück. Oh, das ist ein übelstes Team, glaub ich. Ja, ich hör den Sound net vom Laptop. Ah, Ferngelenk, du Schwuchtel. Zwei, Sniper. Hä? Und die kommt. Bau die ein, bau die ein. Doch, doch, doch. Pururu. Ah, wo sind sie? Ach, die gehen locker auf diesen Berg da. Ich kann mir kurz die Chest da. Boah, ist das der echte oder was? Das gibt's ja nicht, oder? Pururu. Moin, Riss. Taschenriss. Also laut meiner Donation-Anzeige heißt der Red Summer. Aber gut. Oh, noch ein Biggie. Aber ich kann nichts mitnehmen. Zwei Gegner noch, Alter. Oh, shit. Jetzt wird's intens, Leute. Vielleicht kommt jetzt der erste Sieg. Drückt ihm die Daumen. Ist geil in der Sonne. Oh, Mats werden langsam. Sind die da unten, oder wie? Ich hoffe, beide sind solo. Ich hoffe so hart. Ah, das wär cool. Ich warte jetzt, wo die Zone ist. Ja gut, wenn du jetzt einen Win machst ohne Kill, dann hast du 4 Punkte. Wenn du aber die zwei killst, ja, ja. Ja, stimmt, ja, dann hast du 4. Wenn du die beiden killst, dann hast du 6. Dann bist du Erster. Ich kann den Laptop nicht auf laut stellen, weil dann hört man den Laptop nie. Warte mal, kann ich das? Nein! Der war so knapp. Okay, die sind ein Team. Scoop. Pururu. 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 Bettendeck. Alter, kommt da, 4K kommt da Musik. Kommt da. Ich hab einen. Stark. War der gleich down? Jetzt geht's das an, oder? Jetzt gibt's den epischen, Leute. Stark. Er gewinnt! 6 Punkte, Jungs! Yes, Mann! Stark! So schaut's aus. Gamer Kitty 06, erster Sieg, 6 Punkte. Stark gespielt. Wirklich stark gespielt. GG, Alter. Ich bin so aufgeregt. Das glaub ich dir. Also, du hast erstes Spiel 0 Punkte, zweites Spiel 6 Punkte. Insgesamt 6. Cool, kriegen wir natürlich auch immer Duo-Siege. Die Siri liest vor. Kommt da Musik, gell? GG im Chat, GG. Mein Herz, es pocht so hart. Super, ey. Voll geil. Du hast echt gut gespielt. Props. Stark. Also bin ich jetzt erster Platz, gell? Jetzt bist du Erster, ja. Ich hoffe, dass jetzt Levin verkackt. Kappa. Ja, da kommen noch einige, gell? Also. Ich verfolge einfach den Stream. Ja, das geht ja über mehrere Wochen immer wieder. Aber das, machst du jeden Tag einen Stream? Nein, nein, nicht jeden Tag. Immer spontan eigentlich. Ja, aber jeder kann jeden Tag reingehen, oder? Naja, aber das Turnier ist halt jetzt für dich eigentlich beendet. Du musst halt jetzt abwarten, ob dich noch einer überholt oder nicht. Wenn du keinen Stream machst, geht's trotzdem, also kann immer noch jemand spielen. Ja, wenn er nicht im Stream spielen mag, kann er auch spielen, ja. Okay. Aber grundsätzlich kriegst du dann schon Bescheid. Also das kriegst du schon mit. Ich mach dann vielleicht ein Video oder so. Okay. Soll ich jemanden einladen, der will auch spielen? Ja, ich muss aber schnell auf die Toilette. Ja, General Gold, am besten ohne Mais, dann geht's. Okay. Ja, mir hat jetzt der Montana Black und der Red Summer aber mir Donation von 1 Euro gegeben. Also, wahrscheinlich fake. Also ich bin schnell am Klo. Ja. Sku. 55. Bin wieder da. Okay. So, wer spielt jetzt? Warte, ich telefoniere kurz. Levin, komm mal zu Miceman. Du spielst, oder wenn du willst. Oder du, Ninja. Levin? Glocke aktiviert. Ja, das eilt ja nicht. Gamer Kid. Das eilt ja nicht. Kann immer spielen. Kriegt die Möglichkeit. Hallo? Okay, ciao, Levin. Okay, er kommt kurz, er guckt noch kurz das Elfmeterspiel in Paderborn an. Okay, ja, der kann ja später auch spielen. Ist ja kein Thema. Okay, ja. Einfach adden, ist kein Problem. Ich kann quitten, oder? Jo. Okay, danke schön. Ja, tschüss. Merci dir, ciao. So, wer macht jetzt? Andi, wie schaut's aus? Wie, wann? Das Duo-Turnier, das ist jetzt und geht bis zum 22.09. Und zwei Duo-Spiele mit mir und der Gewinner, der Andi zockt, oh, der trainiert, der trainiert, ganz klar trainiert der. Top. Reklabs trainiert auch, die trainieren alle. Ich muss was drinke, Leit. Ich muss was drinke. Das hilft nix. Chemikit. Ja, Levin, magst du, oder wie? Hallo? Schnell Wasser. Hey, magst du spielen, oder wie? Ja. Kennst du die Regeln? Kennst du die Regeln, oder? Alles klar. Ding, können wir pures Gold spielen? Pures Gold? Nee, pures Gold. Nee. Okay. Ganz normal Duo. Haben wir jetzt bis jetzt immer. Okay. Okay. Nini, hab ich dei Frage beantwortet, oder? Ja. Nein, das ist mit dem Kollegen. Mit dem Chat. Ja. Verstehst du mich? Ja, alles gut. Lass weiter. Wo magst du hin? Retail. Retail. Okay. Ja. Offensive. Wo, bei den Häusern oder hinten? Da, wo ich markiert hab, wo ich hin. Okay. Jo, ich glaub, ein Duo. Ne, zwei, zwei Duos. Okay. Oh Mann, ich komm ganz schwer hinter. Jo, ich auch. Sollen wir in das Haus gehen? Gehen in das Haus. Ich geh Tankstelle und wir werden. Ja, passt. Ich hab nix. Ich hab nix. Hab einen. Mach ihn down, mach ihn down. Jo, hab ihn. Bei mir ist einer. Komm. Er läuft weiter, Mann. Jo, der läuft weiter. Ich hab nur am Magnum. Okay. Ich hab eine Pistol für dich, will ich. Ne, hab ich auch nicht. Ich hab nur eine Pump. Eine Pistol. Warum treff ich den net? Schießt du? Stark. Ja, hab ich, hab ich. Noch einer im Haus? Ich brauch Waffen. Der ist im Haus. Der ist oben, der ist oben. Hab ihn, hab ihn, hab ihn. Stark, stark, Alter. Wie hast denn du schon Kills? Drei. Gut. Noch jemand? Noch jemand? Ist irgendwo ein Sturmgewehr oder so? Hab eins. Aber ich hab noch leider nur eins. Ja, passt schon. In der Chest. Oh, die haben ja. Ja, das ist. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Ah, sorry, den hab ich gekillt. Aber ist wurscht. Lass pushen, lass pushen. Der ist bestimmt low. Ja, hab nicht lang gehabt. Wo ist einer? Hinter dir. Hab ihn. Stark. Mach ihn fertig. Hab ihn, hab ihn. Geht's aber anders ab da. Ja, fünf Kills. Fünf Kills, oida. Mann, Bruder. Anders stark, ja. Echt gut gespielt, ja. Untote dürften noch welche sein. Wo man irgendwelche vielleicht ansitzen. Untote schon. Aber Untote sind vielleicht noch welche. Also waren vorhin welche. Okay. Ich glaub, die haben sich eingemischt bei dem Kampf. Die haben schon. Ja, ich versteh dich ganz schlecht, ehrlich gesagt, irgendwie. So. Ich hab kein Healing so. Ich hab noch eine Bandage für dich. Okay. Lass hier vorbeischauen. Wegen hier. Okay. Okay. Magst du LMG? Ja, ich hab noch Plätze frei. Okay, liegt unten. Grüne Burst? Ja, grüne Sturm. Okay, passt. Blaue Burst. Oh, blaue Burst hab ich. Oh, stark. Eigentlich brauchst du mich eh nicht, oder? So wie die Sache, glaub ich, ausschaut. Oder? Lass da, wo ich markiert hab, hingehen und Loot suchen. Bitte? Ich komm da welche von Lonely. Lass da hin, wo ich markiert hab, wegen Loot. Ja, ja, ich lauf dir noch. Schilde sind so. Ja. Die Zone ist ja perfekt. Brauchst du Ressourcen oder so? Nö. Passt. Ja. Uh, Skali. Skali. Nice. Minis. Okay. Ich leg dir zwei her. Oh ja, danke. Biggie kannst nehmen und en Sniper. Ja, nehm ich schon. Danke. Die Jacke war für dich. Also, brauchst du Sniper-Muni, oder? Nee. Brauchst du welche? Ich hab 30. Nee, ich hab 60. Deswegen frag ich. Passt. Lass Zone. Oder lass da dahin gehen. Vielleicht sind da noch Rifts. Schaut schlecht aus, ne? Ja. Das waren die Lonely Lodge-Typen. Die hatten vor uns einen Fight. Dann lass die Zone gehen. Ey, kannst du dein Mikro ein bissel wegtun vielleicht? Weil ich glaub, ich versteh dich irgendwie ganz schlecht, weil's so übersteuert. Vor mir Gegner, ja, ich kann nach der Runde mein Mikro leise stellen. Okay. Schon mal direkt Zone gehen. Vor mir B war ein Gegner. Ein Halo-Skin. Okay. Ich hab auch einen richtigen Schwitzer-Skin. Ja. Hier ist noch ein Pilz. Pilz. Lass hier hin. Oder lass in das hier rein wegen Pilzen für dich. Ja. Können wir noch ein paar Ressourcen mitnehmen. Das ist ein Loot Shop. Oh, vor mir. In das hier drin. Sind welche? In das ist, lass erstmal Zone gehen, die dann an der Zone abfangen. Oben im High Ground. Okay. Bisschen taktieren. Ja, klar. Und auch Loot Drop. Ja, die werden nämlich schon mitnehmen. Oder wir gehen ganz nach oben hin und ich warte mit dem Sniper, bis die den Loot Drop öffnen. Bei mir, bei mir. Komm schon. Einer weiß, einer weiß. Zwei Scar, drei Scar-Hits. Schwitzer. Einer weiß. Wo ist er? Wenn ich gesagt habe, müsste weiß sein. Wo sind die? Hinter uns. Rechts. Was? Was? Wie schnell holt er mich down? Er hat mir zwei Headshots gegeben. Ja, scheiße, Mann. Scheiße. Boah. Die schießen dich runter, pass auf. Oh, jetzt kommen die anderen. Von der Seite. Okay. Ja, schade. Wie hast du? Moment. Ja, fünf Kills. Alles ist gut. Weißt du, Official Levi. Ja, wenn du PlayStation hast, schon. Adriano. Servus. Magst du gleich nochmal, oder? Ja. Ja, der Rekord ist grad bei 6. Bitte? Der Rekord ist grad bei 6 Kills. Oder Punkte. Moment. Ja, der Kollege, das ist ja der Kumpel, oder? Jo. Der hat 6 Punkte gehabt, du hast 5. Ja, nice. Das ist nicht schlecht. Chat schreibt: Auf geht's, Levin. Ja. Lass zu meiner Lieblingsstadt gehen. Okay. Retail. Lazy. Mag ich auch gern. Muss ich sagen. Okay. Was? Ich glaub, ein Team geht, oder, nee, gar kein. Gar kein Team. Okay. Ich hab Minis. Was? Nein, Lazy hat sogar immer, ich war eigentlich immer in der Zone. Und wenn nicht, dann immer Golfkarts, um in die Zone zu gehen. Ja. Nimm du noch einen anderen Mini, ich hab zwei Biggies. Okay. Chill, chill, chill. Ja, passt, dann gib mir den Mini. Ich geb dir den Biggie. Ja, hau die beiden Minis, die Biggies rein, kein Problem. Du musst gewinnen. Du musst überleben. Hier, Medipack. Ich hab noch en Biggie. Dann brauchst du nicht mehr, oder? Wir haben. Ja, passt schon, du. Der Montana Black 88, wo der vorhin gespendet hat, weißt du, ob das der echte war, oder? Nee, war nicht, glaub ich nicht. Ja. Weil der Montana Black heißt einfach nur noch Montana ohne 88. Aber Red Summer hat auch 1 Euro donated, aber das ist irgendein Fake-Account da, glaub ich, der Leute verarscht oder so. Und so, wenn man die kennt, dann würde bestimmt nur 1 Euro raushauen. Ja, genau. Wenn man seine YouTube-Videos anguckt, die 100 Euro Fortnite-Turnier. Einfach so. Also mein Loot ist nicht besonders gut. Ich hab eine grüne AR und eine grüne Pump. Ja, graue AR und graue Tactical. Ja. Was, Richtung Motel? Ja, Mann. Ja, Medipack, gell? Ja, ich hab jetzt 15 Minis. Ich fahr kurz weiter, weil da hinten war ein Airdrop, den hol ich mir kurz. Alles klar. Nur Schrott in den Kisten, das ist ja Wahnsinn. Oh, was gibt's Beschisseneres? Fernlenker. Da liegt nix. Nix. Ich komm zu dir wieder. Oh, hast du die Kiste schon aufgemacht da? Ja, hab ich. Ah, okay. Oder wo meinst du? Da in der Ruine. Die ist offen. Eine ist offen. Okay. Jetzt. Da ist auch noch eine Kiste, kannst du aufmachen. Nee, nee, mach hier. Lass hier Berg hiken und Richtung Pleasant Park. Hast du die Haftgranaten? Da warten noch welche. Nee, ich hab Ferngelenken. Ah, okay. Aber dann sollte man auch stärker machen. Das ist also extrem schlecht. Komische Zone. Das ist echt komisch. Ich mag die Zone nicht so, weil da überall Berge sind. nix und haben nirgends welche. Dann guck du mal da, ich guck Richtung Loot Lake, ob da jemand kommt. Okay. Bei 161 auf dem Berg, wo ich grad hinguck. Da haben welche gebaut. Okay. Ja, da geht's ab. Baufight beim Gsicht. Beim Dörrberger. Vollgas. Okay. Einer blau. Beide blau, beide blau. Oh, hinter uns. Nein, steh da drin. Stark. Noch einer? Ja. 78 gehittet. Ah, er ist down, er ist weiß. Muss machen. Der ist anders weiß. Der hat ihn gepusht. Schieß mich down. Der ist so dumm. Vorsicht, da zwei. Ah, schade. Wie hast du denn? Hallo. Ja, GG. Einen. Moment. Ja, sechs Punkte. Ihr seid gleich. Wenn keiner mehr schafft, müsst ihr Stechen machen. Jetzt bist gleich mit deinem Kumpel. Ja, schade. Was? Ja, schade. Jetzt bist gleich mit deinem Kumpel. Du hast auch sechs Punkte. Echt? Ja. Okay. Du hast jetzt einen und vorher hast du fünf gehabt. Okay. Oder? Ist ja richtig. Mhm. Ja, cool. Nicht schlecht. Okay. Also, ja. Aber behaltet euch auf dem Laufenden. Ja, okay. Okay? Jo. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Schönen Tag noch. Dir auch. Ciao. Okay. Was ist jetzt mit dem Andi? Ja, mit zuspammen. How to Fortnite. Wie kann man bei dem Turnier mitmachen? Easy. Einfach mich adden und dann Duo spielen mit mir. Und Kills ein Punkt, Sieg drei Punkte. Ganz easy. Und abonnieren natürlich. Ein Riesenthema. Ja, frag noch mal. Der spielt aber grad, glaub ich. Der wollt grad einen epischen. Okay, wen haben wir noch da? Aaron, wer ist denn Aaron? Aaron M. Ich muss mal schauen, ob ich Einladung gekriegt hab. Hululu. Kommt gleich, ja, jetzt kommt gleich der Andi, der hat es heute Nachmittag schon angekündigt. Und dann wird der Vordersack noch spielen, wir kriegen wir alle durch. Nur keine Panik. Hallo? Hallo? Wie wollen wir das jetzt machen mit dem Stechen, wenn jemand besser macht? Wenn jemand nicht besser macht, meinst du? Ja, ja. Ja, dann machen wir halt. Da lassen wir schon was einfallen. Können wir vielleicht im Team spielen, wir zu dritt? Aber was geht da ab? Aha. Nein, nein, ich mach jetzt weiter mit dem Turnier. Ihr müsst jetzt wieder raus. Ja, grüß euch. Okay. Grüß euch. Wer ist dran? Du bist dran, Andi. So, okay. Ich bin dran, okay. Nein, ich halt euch schon auf dem Laufenden. Ja, ja. Bist du bereit, oder was? Ich bin bereit. Ich muss auf du umstellen. Ja. Psst, mir ist anders heiß. Habt ihr jetzt einen gescheiten Ping? Hast du jetzt einen gescheiten Ping? Ich hab einen anders epischen Ping. Okay. Wir haben heute schon einen epischen geholt. Taktisch sau gut gespielt. Oh, leck. Ja, die zwei waren jetzt gut, hey, leck mich am Arsch. Wer ist Erster? Ja, die zwei waren jetzt Erster, beide. Die haben beide 6 Punkte. Punkte, oder was? Ja. Das gibt's ja nicht. Na doch, warte, ich schau nochmal, ich kann's mir nicht merken. Anders die Pro-Gamer, oder was? Anders die Pro-Gamer, beide 6 Punkte, ja. Der Gamer Kitty und der Official Levin. Na gut, wir haben jetzt einen Win und 8 Kills. 8 Kills? Na gut. Alter, fliegst nie? Ah, geht eh nur, geht um die Ehre, ne? Weiß auch jeder, oder? Also okay, freilich geht's um die Ehre. So, wo? Lucky oder was? Echt, oder? Bist du noch da? Ich hör ihn schon wieder nicht. Was, was? Ich bin doch da, Alter. Ah, okay. Lucky, oder? Ja. Taktisch natürlich. Jetzt wird's episch, Leute. Jetzt wird's episch. Alter, ich schwitze jetzt schon so. Jetzt schwitzt der schon. Ist gut. Ping fallt's nicht, ne? Ausreden gibt's schon mal keine. Ping fallt's nicht, oder was? Null. Verdammt, wie weit ist denn das, hey? Das ist ja Wahnsinn. Ja, mei, du musst jetzt hinkommen, gell? Wenn du dann klappst du den Fallschirm aus. Hab ich schon lang. Ach so, ja, ich tu immer X spammen, ne? Kommst auch weiter. Was tust du? X spammen. Ich muss gehen, Alter. Ich komm nicht hinter. Was, du musst gehen? Ey, ich sag's dir, wenn jetzt Gegner mitgängen. Ja, so was muss man mit mir reden, dass ich runterfall. Ja, ich weiß schon, ich weiß schon, ich weiß schon. Nein, ich komm schon her, da kommt eh keine Sau. Ja. Wenn die Zone passt. Dann haben wir eh schon episch. Oh mei, oh mei. Brauch Tommy. Du brauchst auf alle Fälle einen Tommy. Mein Chef wird eh schon sterben. Die versterben wie Karnickel. Also ich bin auch da, gell? Ja, du bist da. Die kleine Burst. Jawohl. Du spielst so wie immer, gell? Du lässt mir da keine Kills. Nein, ich lass dir keine Kills. Ich nimm die Kills, wo ich krieg. Minis? Was? Minis? Ja, brauch ich, Alter, brauch ich. Kriegst du alle zwei? Was, krieg ich alle zwei, oder was? Ja, logisch, das hab ich bei jedem bis jetzt gemacht. Na gut. Ja, das war geil. Die Zone ist perfekt, Alter. Na, echt, oder? Alter, schaut euch die Zone an, leck mich am Arsch, ist die geil. Und einen Biggie hab ich auch noch. Episch, Leute. Sturmgewehr, brauchst du das? Ja. Kommst du noch zu mir her und holst dir den Biggie und den Mini? Ja. Wie gedacht, ja. Na, alles Materialien, nimm alles mit. Wo ist denn das kleine Sturmgewehr? Alter, ja, aber Tommy, jetzt wird immer epischer. Ah, ich seh's schon. Bin halt aa net so turniererfahren, ne? Muss ma aa dazu sagen. Ja, das hammer alle net, glaab ich. Ja, wer? Gut, also, ja, schlechten Mut hab ich jetzt eigentlich net. Da gegenüber. Da gegenüber. Was gegenüber? Da am Haus da oben. Na, da. Hanoi. Da liegt dei Slurpee. Ach so. Deine ganzen Slurpees. So, mir kemmen uns jetzt so viel Materialien holen. Oh ja, wow, Tommy. Jetzt wird's episch, oder? Geil, geil, geil. Alles geil. Was is da noch? Lagerfeuer hab ich aa, hab ich aa. Anders wichtig. Und da war lilane Sniper, Repetier. Möchtest du die? Brauch ich net, ich kann net snipen. Wie, du kannst net snipen? Wo sind die Dinger? Dach oben. Ah, am Dach oben, okay. Ja, Verbände brauchen wir noch net. Ach so, da is alles. Ja, okay, merci dir. Ja, so is es. So, der net alles. Warst du am Turm schon? Nein. Aber mir haben noch Verbände, falls du mitnehmen kannst. Mehr jetzt dabei haben, oder wie? Ich hab aber Lagerfeuer, gell? Ja, gut, Lagerfeuer, ja. Eigentlich. Is da mal Kisten? Sieht man weniger. Scheiße. Keine Errungenschaft. Okay. Ja, ich hab eigentlich nur mit Häuser an. Na. Ja, aber anders in der Zone, das wär wieder taktisch. Haben die eigentlich schon alle ihre zwei Spiele gemacht oder erst eins? Die haben alle zwei gemacht. Da ist noch ein Biggie, den haben wir jetzt auch nicht mehr. Den darf man bloß nicht am Ende verkacken, ne? Ja, hoffentlich verkack ich nicht am Ende. Mir war's ja lieber, wenn ich am Anfang schon draufgegangen. Normal sollt ich mich umbringen lassen. Was? Dass ich allein spielen muss, oder was? Dann kann ich euch zuschauen. Eigentlich sollt ich das machen, so macht's der Monty, ja. Tanner Black und Red Summer haben abonniert, gell? Hat mir eine Donation gegeben, 1 Euro. Abonniert oder was? Nein, 1 Euro Donation. Oha. Ah, haben wir nicht? War das Ja, einer, der Montana Black ist auf jeden Fall fake, aber der andere weiß ich jetzt nicht. Red Summer? Red Summer, den, ich hab noch mehr Lagerfeuer, ich geb jetzt dir eins, gell? Ja. Der Red Summer hat gespendet, sagt er, ja, freilich. Ja, er hat's ja gesehen. Er hat ja gesagt, ich hab's nicht vorgelesen. Ui, ey, du vergisst das. Ah, da ist noch eine Kiste noch. Ja, die muss da rein. Ich leg mal das Feuer da oben, gell? Ja. Alter, Heavy Shotgun. Wo ist das Feuer da? Todesintens. Dann gehen wir wieder unsere Runden wie heut in der Früh, oder? Ja, ja, gut, ganz können wir's, glaub ich, nicht gehen, oder? Ja, gut. Warte mal, muss ich schauen. Ah, wir waren in der Flasch, gell? Ja, ja. Wo ist denn der Nadelstein? Den kann man schon noch packen. Ich brauch schon noch Holz, das stimmt. Das brauch ich. Ja, ja, ich weiß schon. Epischer, auf geht's. Wirst schon gefeiert am Chat. Oh, ist der heiß, ist der heiß. Was heiß, mir frieren ohne Ende. Weiß, ja, du bist der nur Mitläufer. Ich bin Mitläufer, genau richtig. Ich bin ein reiner Mitläufer. Ja, den Nasenstein können wir schon aufschauen, ne? Jetzt darf man schauen, jetzt werden gleich die ersten Gegner kommen, gell? Der Vater, wo ist so ganz hinten, ne? Alter, bei mir ist ein Biggie. Nimm ich mit. Kannst du mitnehmen? Ah, oder möchtest du einen, genau? Nein, passt. Am Nasenstein auch noch, Alter. Wart, muss ich snipen. Warte, aber nicht schießen, gell? Lass dir Zeit, die kommen zu dir. Ja, ich komm zurück. Oh, die fliegen weg, die fliegen weg. Warte, warte, warte. Ich versteck mich. Wo fliegen sie hin? Warte, warte. Ich weiß nicht, ich seh's nicht mehr. Fliegen weg, komplett weg. Komplett. Komplett. Oder hoffentlich sieht er mich nicht. Ja, eigentlich schon. Gut, fliegen weg. Die fliegen auf N, fliegen komplett weg. Komplett aber. Okay. Soll ich noch einen Sniper schnell hinten rein? Null, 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 du sniperst jetzt nicht da, weil sonst sehen wir es nicht. Alter, 19 Gegner noch! Das ist ja Wahnsinn. Ja, ganz ehrlich. Ja. Unten ist keine Kiste. Oida. So ist halt das Risiko groß, dass man halt total verkackt. Das ist auch klar, ne? Das ist auch klar, aber wenn du auf Retail oder so einfliegst, dann ist auch das Risiko riesengroß. Ja, der andere hat. Können wir mal wieder zurück, Mais. Können wir mal wieder zurück. Okay, okay. Gehen wir ja. Einfach so. Ah, wir gehen jetzt da hinten, oder? Wüste, ist ja klar. Halt, da ist noch eine Moonbox. Ja, ich würd sagen, wir gehen jetzt da vorbei. So, jetzt ist eigentlich da, ist sie. Ah, Lagerfeuer, okay. Also Traps? Ja, war nicht. Wie viele Zuschauer haben wir grad? Siehst du das? Nein. Oida, nein. Ja, da vorne ist ein Loot Drop. Den müssen wir holen, oder? Was? Weiß ich nicht. Ein Vater haben sie auf jeden Fall. Ist am Berg oben, oder? Ich werd jetzt da ein wenig campen, ne? Ah ja, ich weiß nicht. Was auch nicht. Da müssen wir schon noch reinschauen, da waren wir noch nicht drin, oder? Mais, Mais, geh her, sonst wird mein Bruder grantig, geh her. Ey, Hannes. Ich weiß auch nicht, warum der so spinnt. War da gerade einer? Was ist das? Siehst du einen, oder? Was ist gerade? Der Loot Drop, der war. Ich weiß nicht, ob der Loot Drop so gut ist. Das wird jetzt schon gar defensiv, was wir wieder machen, gell? Das ist Ja, darum darf ich jetzt einmal den Loot Drop holen auf jeden Fall, weil ist ja kein Sau, ja, oder? Komm, na, rück noch an, ist eh klar. Und da waren wir auch noch nicht drin, da ist auch noch ein Haufen Loot drin. Meinst? Ja, gut. Mit Sicherheit, schauen wir da auch noch schnell. Vorne ist ein Rift, dann fliegen wir jetzt ab in die Action, fliegen wir da jetzt. Ganze Camperei mag ich eigentlich nicht, ne? Dass jetzt die Zuschauer wissen, dass ich eigentlich nie camp. Er campt normal nie. Er spielt immer offensiv. Aber beim Turnier, das war aber bei Full Team. Oh. Holst du die Kisten da oben? Da sind oben Kisten. Ja, ja, ich weiß schon. Fuck, Klick. Da unten ist auch einer. Wer ein Sturm war, das ist schon, oder? Hab ich schon. Da, das Gali. Kriegen wir schon. Ich hab jetzt erst einen Ludi, da ist der goldene SK drin. Da meine ich. Du den Da ist ein Rift, kommst du? Wo bist du? Da hinten ist ein Rift. Was ist? Was ist? Magst du jetzt nicht einen Loot Drop holen? Da brauchen wir noch nicht hinfliegen. Dann möchtest du am Loot Drop auch hinfliegen. Ja, ja, ja. Du musst, dann gehen wir hin, komm. Das musst du wissen, ich mag das nicht, ey. Wenn wir jetzt den Baum umhauen und jeder sieht uns, ne, das ist absolut awkward. Ja, ist schon klar. Der Loot Drop, den müsste rein ja jeder sehen, den ich mir eigentlich. Warte, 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 ich lusch jetzt erst einmal. Also. Ich lusch schon. Wie macht man mit? Ja, das erklär ich gleich. Ganz einfach. Jetzt goldene SK, auf geht's. Alter, goldene SK. Nimmst du, ich nehm's Rambo. Oder möchtest du's Rambo? Nimmst du ein Biggie mit? Ja, dann muss ich Granaten mitgeben. Ja, warte, dann nimm ich das. Warte, gehen wir jetzt einmal rauf, weil jetzt haben wir natürlich Tode. Tode. Das ist intens, leck mich fett. Das ist intens. Du sagst das. Das ist brutal intens, Leute. Ja, schon, ich muss noch ein paar Zeitaufgaben machen. Möchtest du fliegen, oder was? Alter, ich brauch die Risse noch. Möchtest du fliegen, oder was? Alter, wir haben mitten in der Zone. Ja, fliegen wir auf den Berg schnell rauf da, oder was? Oder bauen wir uns auf? Ja, fliegen wir auf, jetzt bin du stark, ey. Geh mit. Wir fliegen jetzt auf den Berg. Oder schauen wir zuerst einmal. Schauen wir zuerst einmal. Vorne auch noch, auf NW. Okay. Ja, nur da. Gehen wir mal auf den Berg da jetzt. Da, ja, ja, da hinten waren auch schon welche, gell? Auf 60. Haben sie auch schon gebaut. Jetzt grad, oder was? Ja. Nee, nee, da hat jetzt nix bauen eigentlich, ja, aber eigentlich. Ja, aber da, wenn du dich herstellst, dann bist du halt runtergelaufen. Ja, falls brenzlig wird, dann, Es sind bloß noch sechs Leute. Sechs Leute noch, gell? Ei, ei, ei. Ja, die letzten zwei Kills machen episch noch, ich weiß nicht, perfekt, ne? Ja. Immer springe, immer springe. Was? Jump Pad? Was für Jump Pad? Ja, awwer Jump Pad. Wo is dann so? Ja, eins, ja. Un e Lagerfeuer. Soll ich's aufbaue? Nein, baue mer jetzt net auf, oder? Ui, das baue mer jetzt net auf. Jetzt geh mol weg, weil der meint jetzt, do is keiner do. Siehst du die irgendwo? Ich seh nix. Jo. Oh, leck, is das intens. Wahnsinn, is das intens. Herzinfarkt, mir is so hoaß. Es is sau hoaß. Na ja, awwer ich druck vun rechts, ne? Do schaut mer eena zu. Ja, is ja klar. Na ja, do is, was du sagst, glaab ich. Vorher sag, wer da zuschauen, oder? Vorher sag, schau da zu. Ja, nein, anders druck. Oh, halt die Wichskrippel. Hoffentlich verkackst du net, bin ich der Arsch. Ach, Krampf. Bin ja eh net so fit, ey, weil ich bin schon aa e wenig überfordert, muss ich sagen. Oder schon Angst, ne? Schaust du links e wenig? Na und? Oh, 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 wart emol. Alter. Ich will eigentlich en Todesloot, ne? Besseres geht's, was Besseres hab ich, geht. Hast du blaue Tommy, oder was? Ja, genau, blaue Tommy brauch ich noch. Dann halt das Beste, was geht. Was hast denn du alles? Zeig mir her. Goldene Scar, lilane Heavy und e kleine Tommy. E lilane Heavy? Na ja. Is aa net so toll. Oh, die Loot Drops kemmen. Links aa, gell? Hoffentlich ganz do rüber. Ey, warum werden die net emol jetzt kämpfen jetzt do, die Burschen? Schon, gell? Hoffentlich ganz. Die letzten abstauben, das war halt der Traum, ne? Ja, das war der Traum. Oh, is das intens. Sagt der Stream. Sagt der Stream. Epischer, auf geht's. Wie macht man mit? Na gut, wie macht man mit? Oh, da vorn bei uns. Wo? Ah, nein, doch. Auf N, oder? Nein, das war Zone. Das ist Zone, ey. Das ist Zone. Alter, ist der nervös. Leck mich. Zone, Fehlalarm, Fehlalarm. So, oh, jetzt wird's interessant. Wo haben wir? Ist schon hinter uns, ist schon hinter uns. Wo haben wir? Ich weiß nicht, ich trau der ganzen Sache da nicht. Trau der Sache auch nicht. Aber das gibt's ja nicht. Alter! Schau die Zone an! Mitten in der Zone. Leck mich am Arsch, ist das intens. Wo haben die Wichskrippel? Da kommt schon wieder ein Loot Drop. Ist jetzt der andere Loot Drop weg? Nein. Jetzt warte mal. Was tun wir jetzt? Holen wir uns da einen oder was? Von den Loot Drops? Nein, holen wir uns keinen. Die sind wahrscheinlich laut. Oh, da vorne bei uns, jetzt seh ich's. Auf N, auf N. Ja, ich kann snipern, aber es bringt ja nichts, wenn die snipert. Warum? Nimm mal du Sniper. Ja, bringt ja schon. Ey, soll ich Sniper nehmen? Ja, freilich. Ja, kannst du mal snipern. Okay, sniper ich um. Stehn ja nicht da wieder so. Du musst halt aufpassen, dass du nicht. Was? Also, Hani, sag's, dass er drauf war, sag's. Du musst halt aufpassen, dass du. Das gibt's ja nicht. Hey, warte mal! Pass auf. Was ist denn da hinten? Ah, das hab ich gebaut. Die müssen alle kommen, gell? Die müssen alle kommen. Warte, ich. Jetzt sind's bloß noch drei, Alter. Drei noch, drei noch, Alter. Die müssen kommen, ich bau mir jetzt meine eigene Base, Alter. So ist das ein Schmarrn. Bau deine eigene Base, das sind drei Leute, Alter. Ich schau links, ich schau links. Ich schau dort Holzwände. Du musst auf jeden Fall snipern. Die müssen jetzt dann kommen, wenn die Zone kommt. Jetzt so einen schön ausschalten, das war der Traum, ne? Ja, aber nur eine kleine AR mit 100. Ja, wer schießt da? Das war ich, das war ich, das war ich. Schau hinter uns lieber, weil sonst kommt der eine, der allein da hinter uns, dann schauen wir recht blöd. Ja, jetzt schau du noch vorne und sniper mal einen, dass du mal einen Kill machst. Ah, eins ist gelaufen, auf NW, unten, hinterm Berg, der, glaub ich, geht zum Loot Drop. Aber pass auf, dass die anderen nicht snipern dann. Die anderen müssen jetzt auch kommen. Ich schieß weg, du hast. Jetzt geht er zum Loot Drop. Fuck, Alter, der müsst sitzen, der Schuss. Pass auf die anderen zwei auf, Alter. Warte, jetzt, warte, jetzt, warte. Oh, ich schieß, ich schieß, Alter. Alter, der ist weiß. Ich hab ihn getroffen. Weiß oder was? Ja, ich hab ihn dreimal. Oh, Scheiße. Jetzt auf uns. Von wo? Von NO. Pass auf, dass du keinen Schaden nimmst. Ja, aber du hast mich zugebaut, Alter. Sorry. Ich hab ja gar nicht so viel zum Bauen, hey, dass ich da wissen kann ohne Ende. Musst jetzt den anderen hinten erst holen. Wieder. Der andere ist in der Zone gleich. Den kümmert mich. Der fliegt, der fliegt, der fliegt. Was? Steht unten da. brauchst keine Materialien mehr. Ja, net. Gehn mer jetzt net um die, oder? Das sin Quickscopes, die wo nix wären. Jetzt bin ich eingebaut. Komm schon, ein Schuss, Alter, das war ein Traum, ne? Ich muss mich um den anderen kümmern, glaub ich. Oder? Um wen musst du kümmern? Ja, da hinten is auch noch einer. Ja, ja, den weiß ich schon. Aber den kannst du hin, weil der is weak, glaub ich. Aber wobei, der hat sich auch gekillt. Und wir haben jetzt nimmer in der Zone, gell? Waren die zwei eigentlich da? Ah, die bauen nicht. Der schaut auch net aus, der andere. Aber der muss auch in die Zone. Na, der is in der Zone, Alter. Der Einzelne is in der Zone, wir müssen uns die anderen zwei schnappen. Ich hab nix mehr zum Bauen. Ich hab schon noch irgendwas. Jetzt müssen wir uns die anderen zwei schnappen. Schau hin. Kannst du den net snipern? Jetzt wart, jetzt sniper ich. Schaut der aus, oder was? Nein, jetzt wart, den hab ich gleich, den hab ich gleich. Jetzt gehen sie, jetzt gehen sie. Wieder zum Snipern, das geht ja nimmer durch die Holzwänd. Das war schon mal so gut gegangen. Wart mal, ich schau, was da So, wir müssen jetzt runter. Wart, ich hau mir schnell noch ein Minischild hier, ja. Brauch alles, was geht. Ja, ich hab alles da. Geh her. Ich hab einen großen, ich hab einen großen. Nächster. Großen, okay. Ja, gib mir den, gib mir den. Genau, beim Trapper, jetzt haben wir's. Da her, oder was? Da her. Jetzt, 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 jetzt. Da her. Ah ja, da her. Warum fliegst? Auf geht's. Wohin? Ich hab's verkackt. Ah, du hast es anders verkackt. Das andere is am Berg oben. Mein Gott, mein Gott, haben wir's mir verkackt. Kann ich bauen? Ich bin weak ohne Ende. Ja, ja, mich kann ich. Das war eine dumme Aktion. Warum fliegen wir jetzt schon? Warum jetzt schon? Jetzt machen wir fertig den Typen. Ah, die haben Essen, servus. Du musst jetzt schauen, dass die kämpfen. Die müssen kämpfen. Ja, genau, genau, du sagst es, so wie es ist. Und dann musst du abstauben. Genau. Oh, leck, Alter, das war ein Mist. Warum haben wir jetzt schon geflogen? Hätten wir noch Zeit gehabt. Ja, die zwei hätten sich treffen müssen. War ein Fehler von dir. War ein Fehler von mir. War ein Fehler von dir. War ein Fehler von mir. Ja, war ein Fehler von mir. Aber jetzt kannst du noch reißen. Ey, ja, nix verloren, ne? Yes, ja, was danach? Was heißt denn danach? Ja, mei, oh mei, die solche Kämpfer da. Oh, jetzt kämpfen sie. Hoffentlich nicht auf die. Oh ja. Das kann gehen, das kann. Aber vier. Das hab ich Raucher gesagt, nix. Was? Möchtest du eine Raucher? Ja, ich schau etwas dazu. Sind immer noch vier. Ja, ich weiß schon, das sind alles diese. Oh, Zone, oder? Ja, ja. Oder hast du noch Zeit? Ja, die sind Muss einer stehen. Einer ist down. Jawohl. So gehst du raus. Ich muss auch, ey. Okay, bleib nicht in der Zone, dass du sofort hier bist. Links von dir. Ja. Jawohl! Jawohl! GG, Alter! So schaut's aus, Alter! Alter, anders fett! Der zweite Sieg halt! Anders stark! Alter! Ich hab mich so verklickt gehabt, ich hab die Pumpe, ich hab ich sauber zu früh auch, du. Ich weiß schon, ich hab's gesehen. Alter, das sind 4 Punkte für dich. 4 Punkte. Schau mal, wie viel Schaden ich an Spieler gemacht hab. Was ist denn das? 26. Was ist denn das? 26. Hinter dem, gell? Ach so. War ein Hit, ne? 4 Punkte, oder? 4 Punkte für dich. Das ist natürlich jetzt schon eine Ansage, ne? Auch wieder. Das war jetzt schon intens. Also das zweite Spiel kann ich nicht mehr machen, ne? Ja, das glaub ich ja. Das glaub ich dir, das glaub ich, Alter. 6, 2, 1 oder was? 4 Punkte, oder? Heute den Sieg noch, ja, Leute, leck mich am Arsch. Das war alles taktisch. Hast du jetzt schon Zeit für die Runden, oder? Der Ding schreibt: „Fett, Andi, ich glaub, du brauchst gleich einen Doc.“ Der HP. Ah, ich glaube, ja. Ah, leck, war das geil, ey. Ja, gut, also Hula Hoop spielst jetzt du, oder was? Nein, ich wollt fragen, du hast noch Runden, oder? Nein, er spielt bloß eine erst. Ich spiel jetzt erst noch eine. Na gut, ich pack's jetzt, gell? Alles klar. Hab ich aufgeschrieben, gell? 4 Punkte. Ja, also, habe die Ehre. Habe die Ehre. Zeit für Runden. Alle? Hast du schon mal gespielt, oder was? Ich hab noch nicht gespielt, das ist meine erste Runde. Okay. Ja. Spielen wir aber schon Duos, oder? Guck mal, du weißt die Regeln. Duo, pro Kill 1 Punkt und Win 3 Punkte. Genau. Und ich halt mich ein wenig zurück halt einfach und geb dir alles, was du brauchst. Ja, und ich probier, dass ich Kills mach. Genau, passt. Alles gut. Du musst jetzt auf Duo umstellen. Ah. Das war noch eine Sache. Das war noch ein Thema, oder? Das war noch ein Thema, ja. Ein Riesenthema sozusagen. Riesengroß. Alter, ich kann heute ja noch einen Sieg, ey. Voll geil. Ich hab's mir auch gedacht. Das war schon knapp jetzt. Puh. Ja, ich hab bloß so gelesen, ja, ein Überlebender, der hat gewonnen. Ja, und den hat er geholt. Joni, voll Glück. Bist du der Joni, oder wer? Hä? Bist du der Joni? Ich bin der Joni, ja. Abendessen schreibt: „Voll Glück.“ Ah, der Andi. Oh, Genick. Das wär das. Der andere vorhin war schon ein bissel nervös, du. Ja, sau gut waren die zwei. Den ersten hab ich nicht gesehen, den zweiten hab ich jetzt gesehen. War auch sau gut. Die haben beide 6 Punkte geholt. Boah, 6 Punkte. Wie viele Matches haben wir? Zwei. Gut, ja. Wo gehen wir hin, wo gehen wir hin, wo könnten wir hingehen? Gehen wir Lonely. Lonely ist cool. Lonely, oder was? Ja. Waren wir eh noch nie im Turnier. Ja, ich spiel lieber ein bissel auf safe, nicht direkt voll Kills. Ja, ja, dann ja, ehrlich gesagt. Also ich tät's auch so machen. Die anderen sind auch voll reingegangen. Und da hab ich in Retail gleich vier rasiert. Und dann Nummer zwei, oder? Ja. Und dann hat er einen Sieg geholt. Also, da war ich schon down. Ja, den hab ich grad gesehen. Wo magst du looten, ins Haus? Ich geh Haus. Jetzt, warte, ich schau mal, wo ich herkomme. Nein. Ich kann im Store auch zwei Kisten haben. Oh, bei mir ist einer. Aber ich glaub, der hat nix. Den Kill kannst du holen. Jetzt, ja, warte, ich komm gleich. Der läuft irgendwie umeinander, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Waffen hat. Der kommt eh in deine Richtung. Aber der holt jetzt wahrscheinlich Loot, der hat noch nix. Nein, der hat noch nix. Ist bei dir auch einer, oder was? Oder hast denn du schon? Haben, haben, haben. Alles klar, cool. Ich hab keine Waffen gehabt. Da ist noch einer. Holst du auch du, oder? Ah, der hat auch nicht. Ja. Ja, der Schild. Er geht rauf, ey. Hab ich ihm einen Headshot gegeben? Magst du, oder? Oder soll ich auch mitschießen? Ja, ja. Nur. Schön zusammen. Jetzt. Hast du ihn, jawohl. Teamwork, Alter. Und jetzt knackig zwei Kills in Lonely Lodge. Das ist auch. Ich hab Verbände, brauchst du? Nein, brauchst du nicht. Ja, ich hab ein Medpack. Aber das nimmt jetzt nicht mit, das bringt nicht. Trenne AR hätte. Ja, nein, passt schon, Polze. Ich bin der Typ, was, oder? Zone passt aa, ja. Passt ja grad. Die am Turm, meinst? Glaab ich gar net. Ich glaab, die zwo wollten in den Turm gehen, oder einer von die zwo war da in die Richtung. Ich schau mal im Turm uff, gell? Ja. Na, da waren se net. Ja, passt. Biggie hätt ich da. Ganz dringend passt schon, das, also, gleich viel Leben wie wir haben, das passt dann aa grad. Ich muss net mehr. Aber schau mal rein. Da unten dann noch an die liegen, da wo ich den anderen gekillt hab, da dann noch ein Pump liegen. Okay. Oh, aber der Schwamm hinten, das passt da grad. Ja. Ah, Trap. Rift bei Rennstrecke in die Richtung, vier. Ja, ich muss jetzt schnell die Pump holen. Ja, ja. Scheiße. Genau, auf einen bin ich gespannt, auf den Maxi seine Runde bin ich gespannt. Wann spielt der? Ich weiß noch nicht, der ist in Urlaub. Der kommt am Wochenende heim. Okay. Da drauf bin ich gespannt. Absolute Legende, ne, der Maxi. Ja, mit dem spiel ich Fußball. Ah, okay. Kenn ich schon brutal lang. Fix mal mein Controller anstecken. Laufen wir mal zum Store uff. Ja. Oh. Wo war denn der? Ah, da unten ein Sechsers? Ja, ja. Was ist wieder auf der Junge Küste? Ah, da ist auch noch einer. Da ist noch eine Kiste, wo ist denn die? Da unter meinen Treppen drin. Oh, Treffer. Hau da rein. Wo sind denn die Pisser? Soll ich jetzt Medipack mitnehmen? Kannst du mitnehmen? Ja. Das war's auch. Ah ja, jetzt sind Retail drin. Ich kann nix da, ich hab kein Sniper. Boah, leck, da waren vier so drauf. Rift is keins da, oder? Nein, glaub nicht. Boah, leck. Was tut denn da so komisch? Ach, der Typ hinter mir schaut, glaub ich, grad YouTube oder so. Is ja schlecht für den Ping, gell? 40er Ping, das is net schlimm. Ja, es geht. Schon schlechtere gehabt halt. Boogie Bomb. Ja, schon schlechter. Was will ich mit der Boogie Bomb? Die neie Granaten. Das WLAN ausschalten. Schalt mol WLAN aus, genau, mach das. Wo kann ma jetzt hielaufen? Lauf mol Containerstadt um, wart mol. Geh mol her. Alter, mir hat's hintergehaut. Ja. Okay, weg. Verstehst du? Bist du hinten runtergefallen, oder wie? Ja. Ja, wart, dann wart ich mol. Das war's dann echt schon wieder komplett. Das war's einmal komplett, ne, mit dir. Ja, das is normal, ich bin nur wieder ein bissel fertig. Ja, passt schon. Obwohl, ich spiel mol die Dual Pistol. Taugt mir besser. Da is noch irgendwas drin, ob da net Skalli drin liegt. Na, is scoped. Ja, das is gut. Zefix. Das kann ma jetzt schon früher farmen, sag, aber. Das nächste Mal, wenn ich mit der Granate wegfurzt, dann war's bitte. Ja, dann probier, dass er vor mir steht. Es war da noch keiner drin, oder was? Ungelootet. Ungelootet. Passt. Da is noch ein Medpack bei mir. Kann ich stacken? Passt. Schauen wir doch mal. Unter den scheiß Blausiron hier. Brauchst du nicht. Ich brauch, kannst haben. Wo is denn das Medkit? Is das oben, oder was? Einmal auf, einmal da über die Treppen auflaufen und dann da eigentlich. Laufen Mission. Aber noch Biggie. Ja, nimm ich mit, oder? Dann lass ich die Halfgranaten da. Ja. Ja. Da war grad ein 400er Ping. Ja. Ja, liegt aber net am YouTube schauen, weil das WLAN ausgemacht hat, glaub ich, oder? Ja. Ich kann's auch noch ausmachen. Ey, is anders laut, Alter. Oh, da is ein Tec. Den hab ich schon. Da is eine Kiste, die holen wir jetzt noch schnell, weil da is jetzt der Heavy Sniper drin auf Antrag oder ein Aqua. Grau, ja. Das war's dann auch wieder komplett. Aber vor mir sind Gegner, Richtung Dusty 4. Warte, ich muss noch ein bissel. Ja, ja. Zwei, irgend so ein Noob noch. So zwei Noobs wären jetzt noch schön. Von da. Das gibt's ja net. Hat einen Hit. Da geht's anders ab. Wo liegt der, war close, ne? Oh, 44er. Woanders klingelt. Wow, ich hab die, oh Gott. Ja, das muss auch so mal laufen. Retail is ach abgange. Was tatst denn am Mikro? Hast du das Mikro irgendwie umhängen, oder? Ich tu gar nix am Mikro. Mein Mikro is, wart mal. Könnt rein theoretisch meine anderen Kopfhörer aufsetzen. Wart schnell, weil da kommt das Mikro. Nein, es passt schon, aber irgendwas, das is halt anders. Ja, wart schon, wart. Grüß dich, servus. Ja, jetzt is wieder. Abend, Erik. Du mir aus jetzt. Das is ein Stream, oder wie? Erst nachgelegt, ne? Ja, macht er wieder aus, is gescheiter so. Schau den Stream danach. Bin ja dabei. Kann man da zurückspulen beim Stream? Das weiß ich jetzt gar nicht. Ja, kann man machen. Ja, okay. Vor mir waren auf alle Fälle schon. Ach, wenn ich den schon wieder her. Ah, das is ein Jump Pad. Jump Pad. Mit hinten is irgendein. Ja, Richtung Retail rein, ich mein. Ganz genau kann ich. Da run, in Retail haben doch bestimmt Gegner irgendwo. Wohl. Mal schauen, oder? Nein. Ah, da vorne noch. In dem Haus vor mir. Im großen kaputten und auf alle Fälle da drin, nicht? Da is nämlich grad die Treppen gebaut worden. Eine Pisse. Im Heisel drin, da hilft ein Micro, ich glaub, das is ach abgegangen. Ah, okay. Ist runnergefallen. Ganz runnergefallen. Bist du jetzt runner, oder? Nein, ich bin runnergefallen. Da haben wir die Spaß Nummer 19. Ja, aber jetzt kennen wir's, glaub ich. Ja, die bleiben da drin anscheinend. Ich hab keine Granaten, gar nichts. Drin is eins. Super. Gibt's ja nicht, oder? Kann man da so campen, an die ganz unten. Oder sie sind angehaut. Nein, ich hör Schritte. Aber jetzt müssen wir dann los, jetzt gibt Zone. Na, holen wir uns, oder? Ja, lass mich ein bissel vorlaufen, weil die kommen dann auf alle Fälle. Ja, nein, zurück. Ah, ich sieh's. Also, wo sind sie? Unterm, da, ja, ah, ich seh's, ja. So. Ja, die fliegen. Nein, wir werden gepusht. Ja, das sind die. Voll Hits. Sind noch welche. Die werden von der anderen Seite angegangen. Alter, halt ja, dann, ja, dann. Aber wir müssen mit Zone, Alter. Wo läuft er? Scheiße, mein Gott. Hab knockt. Wow, Mann. Schee. Tommy, ja, das is Tommy. Oh ja, dir jetzt einer gesniped oder was? Brauchst du was? Sniper. Ja, passt schon. Ja, close. Die sind da, oder? Ja. Er is in der Zone. Is egal. Kolleg, Mann. Meine Fresse. Fuck. Fuck. Ja, ich spiel jetzt, ich spiel jetzt, ja, obwohl, nein, ich spiel die andere Runde aa gleich noch. Drei hast. Bist du Hula Hoop. Drei hab ich. Ja. Hula Hoop 1909. Das is ja nochmal, das war's dann. Komplett. Kann ich aber anstecken. Oh ja, aber erst angesteckt. Nein, ich spiel jetzt nur Runde. Lalu. Wie heißt du? Hu? Hululu 1909. Wie hast du jetzt gehabt? Drei, oder? Drei. Noch mehr, oder? Ja, ich würd schon sagen. Das is gleich. Weiß ich nicht. Wart schnell, ich muss schnell, ich muss mal einen anderen Skin rein, aber. Ja, nein, ich kann noch mal einen Skin, aber eine andere Spitzhacke brauch ich jetzt nicht. Doch immer, ja. Stimmt, oder so? Ja. Ich spiel jetzt irgendeinen Weiber-Skin, weil ich brauch jetzt doch. Nein, den nehm ich. Is episch. Ah, ja, ich bleib beim schwarzen Ritter, der is anders episch, ne? Weil der auch geil is. Zeit. Pause jetzt. Nerv mich jetzt nicht. Ich muss schauen, dass ich was reiß. Jetzt is der Sound grad episch nice. Was mit dem Sound? Ah, es schreibt da im Chat. Meinst Soundqualität? Okay, wo magst du die? Ne, ich überleg grad. Ja, nicht Tilted. Nicht Tilted, oder was? Okay. Nein, nicht Tilted, safe nicht. Das is das Einzige, wo ich, gehen wir Breezy. Breezy, okay. Wo is denn der Cube jetzt schon? Der Geleck. Du warst weit. Der wandert ein bissel. Ja, ich glaub, dass Flash ausrotten. 4K. Ich glaub, dass Flash Factory, weil da fliegt auch keine Sau hin. Drecks Loot da. Ich glaub, dass Tilted wegkommt, weil die Zeichen, wo der Cube hinterlässt, die zeichnen Tilted auf, wenn du die so zusammenfügst. Echt, oder? Ja, das schaut schon ein bissel danach aus, als dät Tilted wegkommen. Wo fliegst du hin? Ins Backstein oder was? Zentral Mitte. Zentral Mitte. Sind aber einige. Oder auch nicht. Ich geh da um. Ich bin down. Das war's komplett mit dir. Das war's echt komplett. Boah, fuck. Finished, oder was? Ja. Das war's dann komplett. Weißt, der landt so e bissel vor mir, kriegt er die Waffe. Ja, ich hab schon gesehen, ich war noch im Flug. Ja, zu fix. Ich bin aa nimmer weggekommen, weil ich oben schon aufgekommen bin. Ja gut, ich kann da noch. Das war's dann echt komplett. Alter, wo schieß ich hin? Er hat nix. Ah ja, doch was. Ah, ich kann mich irgendwie gar nicht konzentrieren, wenn ich allein bin. Den Würfel hab ich noch nie gesehen. Was? Ja, da is mein Mikro beim Mac, beim iMac. Ja, okay, dann hast du null jetzt, leider. Schade. Ja, ich hab's verkackt, ja. Ja, du hast es verkackt. Du hättest nicht da hinfliegen dürfen. Also, nicht auf das Haus irgendwie, da sind so viele hingeflogen. Ja, ja. Ja, drei Punkte, passt. Ja, gut. Habe die Ehre. Habe die Ehre. So, wie geht's weiter, Leute? Wie geht's weiter bei euch? Ja, ich kann mir, wie komm ich nicht weiter hinten sitzen? Ja, ich kauf mir jetzt noch ein anderes Mikro. Jetzt warte mal, jetzt probieren wir es aus. Aber das Red Summer, das schreibt man aber auseinander im Original, oder? Im Original Red Summer schreibt man auseinander, glaub ich. Muss ich schon schauen. Aber wer macht denn so einen Scheiß? Was bringt denn das? Das ist der Red Summer, Alter. Das ist derselbe Name. Ah, warte mal. Ja, Bildschirmaufnahme machen. Geht das überhaupt? Nein, das geht nicht. Es kann fast nicht sein, aber der hat denselben Namen wie sein YouTube-Name. Ich seh das bei Tipeeestream Einstellungen. Kann nur einen Screenshot schicken. Überhaupt kein Thema nicht für mich. Dann schaust du das selber an. Schick dir schnell einen Screenshot. Hat noch jemand Bock zum Spielen? Das sind meine Donations. Anderer Hase, ja. Wirklich wahr. Also das war ja überheftig. Aber dann hätte er schon einen Tausender spenden können, ne? Sag ich. Was ist denn jetzt da? Was dauert denn da so lang? Ganz leckerer Hase, Bruder. Glocke aktiv, Red Summer. Bester YouTuber, ich liebe dich. Ah, tust du nur mehr eins 4K, weil du kannst, deins hat ja nicht Zeit. Das ist ja klar, das hab ich gar nicht aufgeschrieben. Dann join einer. Vielleicht meinen das die aber so, dass irgendwie, weiß ich nicht, Leute donaten. Montana Black 88 ist fake. Aber Red Summer ist schon ganz verdächtig. Vor allem, den sein YouTube-Kanal heißt genauso. Sehr verdächtig. Der Andi hat vier Punkte gehabt. Der hat einen epischen geholt mit einem Kill. Anders episch war das. Muss ja schon wieder Best-of zusammenschneiden wahrscheinlich. Jetzt soll ich dann wieder arbeiten. Wie soll ich das machen, Leute? Erklärt's mir das einmal. Anderer Hase. Was, in Tilted Towers wird das neue Gebäude? Ja, Fischen. Fischlohn. Was? Ganz Tilted Towers ein Fischlohn, oder was? Größte Angelgeschäft der Welt, oder was? Kommt auf Tilted Towers rein. Ich mach gleich ein Video. Anders die Gerüchte verbreiten. Musik wär aa e Sach mal, gell? So e bissel. Vielleicht kann ma machen, oder? Den Song hab ich geschrieben für einen Kollegen, für seine Hochzeit. Die haben alle geheult, als sie das gehört haben. Zieht euch das rein. Ist das laut oder was? Also, Melanie, I love you. Fixierung. Echt, das Gebäude, wo gerade gebaut wird, wird ein Fisch. Aber wie schaut's jetzt aus? Ihr Kinner. Muss ich Musi wieder ausmachen. Die Musi hat da noch gar nie geschaut. Muss ma da noch irgendwas überlegen. Muss ma da noch was überlegen. Auf alle Fälle. Oh, jetzt ist er da. Ja, leck mich am Arsch. Ja, ich muss noch aufs Klo, gell? Ja, ich nicht. Hey, warum hör ich net sein? Warum redt der jetzt im Stream und ich hör ihn net? Ich red doch nix. Ach so, ist das dann zeitversetzt? Ja, dass das anders zeitversetzt ist, weil wenn ich in den Chat was reinschreib, dann dauert's 30 Minuten, bis du was sagst. 30 Minuten net. Na ja. Nächste Rundenstart nach dem Kollegen. Also, will schon wieder einer, oder was? Ja, der Aribas Zikiri möcht mitspielen, aber weiß nicht, hast du mir nur schon gefragt, wie heißt denn dein PSN-Name? Schreibt Ausrufezeichen Turnier rein. Oh, da müssen wir auch noch was machen. Vielleicht können wir heute mal ein normales auch noch da, ha? Na ja, können wir auch noch, voll. Weil ich eh schon daheim bin. Eh schon traurig genug eigentlich. Warum? Freitag? Ich will nicht immer fortgehen. Nein, muss man nicht immer fortgehen. Andi, du mal da um, also ausschalten. Aber das ist ja anders, die Verzögerung. Das war früher nicht so. Ja, früher war's nicht so Verzögerung. Ich mag das Licht nicht aus haben. Ja. Müsst jetzt ins Bett gehen. Was hab ich eigentlich noch für Skins? Ich hab eh keine Skins. So. Jetzt geht's wieder weiter. Easy. Ja, was ist denn das für ein komischer Würfel? Wie lang gibt's den schon? Ja, was ist mit Turnier? Ich hab's dir doch, wie ist denn dein PSN-Name? Du musst mich jetzt adden und wenn mir jetzt fertig sind, kannst du spielen. Ganz easy. Sag, wie lang gibt's den Würfel schon? Hallo? Eine Woche oder so. Tut der? Ja, der hat so ein Energiefeld und wandert. Ist das der von Mekka? Das wäre der für Season 6 wahrscheinlich. Oder was kommt für Season? Mekka ist doch auch so ein Ding, wie heißt denn das? Ah, ja, aber das hat mit dem, glaub ich, nichts zu tun. Nicht? Ist auch schwarz, oder? Mal googeln. Aber der ist lila. Also bist du bereit, oder? Wie ist dein PSN-Name? Aribas. Arbias. Jo, der Mekka ist schwarz. Ja, und der ist lila. Ja, der Mekka hat mehr Farben, der ist schwarz-weiß. Glaub ich. Ich spiel jetzt mei zweite Runde. Nein, du spielst die erste Runde, die anderen haben nicht Zeit. Das ist ein Witz, wieder mit 1000er Ping. Möchtest du auf Shifty? Nein, gehen wir auf Lucky Ending, also. Bin ich sicher. Ja, was war da eigentlich, System-Update da oder sowas, oder gemeint? Was? Ich war ab der Hälfte vom Spiel nix mehr tun können, ich hab nicht Waffen wechseln können. Ja, sag ich ja, dass das nicht Zeit hat. Ja, ist auch wurscht. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Die anderen waren anders brutal, hey, der andere, der macht fünf Kills. Ja, der war brutal, ja. Die sind eh vorn. Gut, der Andi ist noch gut im Rennen, muss man auch sagen, weil das war auch episch. Ja, Babuse und der Babuse, ja. Sind auch gut dabei. Ja. Ich hab jetzt schon wieder nicht hinten drin, was? Wenn's da nicht so blöd umgeflogen wär, sie sitzen nur daneben auch. Ja, das hab ich mir auch gedacht. Nein, ich stimme auch nicht ganz mit dir. Ich auch nicht. Aber da ist keiner her. Ich kann mich da ausschalten, nicht, dass es wieder so. Aber jetzt ist gut. Nicht, dass man mir da nie hit. Vorher bin ich genauso weit gekommen. Ganz ungewöhnlichen Weg laufe ich jetzt. Ganz ungewöhnlich. Echt, oder? Alles anders da. Du, den ganzen Loot gibt's da nicht. Gibt da den ganzen Loot? Einmal gleich zwei Traps sein, oder? Alle? Oh, da ist einmal so. So ist gar nicht schon. Kleine Pump hab ich über. Kann ich da mitnehmen, wenn's ist. Ich hab noch Mini-Flaps. Tactical, kleine. Okay, kann ich nicht spielen. Da ist ein Piggy. Ja, wart, nimm meine Flaps, meine Mini-Flaps. Ja, ja, nimm deine. Nimmst deine, ne? Nehmen wir mal auch noch Verbände mit, sag ich mal. Blaue Magnum, die wär jetzt auch nicht. Ja, die hat ja geschwitzt ohne Ende. Das war Wahnsinn. Echt, oder? Immer eiskalt gewesen, ja. Ah, was ist? Also, oh ja. Ja, den nemm ich jetzt mit, die Digi. Wo warst jetzt du schon überall? Warst du im großen Haus schon? Warst du noch net, oder? In meinem Haus war ich noch gar net drin. Ja, warst du da schon? Nein, das ist mein Haus. Nein, eigentlich ist es mein Haus. Eigentlich ist ganz Lucky Landing meins. Ja, eigentlich schon. Ich möcht da nie hingehen. Die kleine Burst liegt da unten. Ich hab selber geschimpft, Lucky Landing, Lucky Landing. Oh, Tommy, brauchst du die? Ja, die war schon gut, oder? Ja, die musst nehmen. Hast du schon eine? Nein, ich nemm Verbände und so Zeug. Ja, wir haben ja woanders in der Zone schon wieder. Hey, leck mich am Arsch, haben wir in Zone. Warte, warte mal, jetzt schau mal, ich hab drei Mini-Slurps und da liegt ein epischer Lila, und ein Medipack hab ich noch. Ja, ich hab ein Medipack, kann ich stacken. Kann ich stacken. Ja, nimm mal das, geh mal rauf, nimm mal das Medipack, du. Ja. Leg jetzt da mal her. Biggie hab ich auch noch. Gib mir mal die Minis. Ach so, Minis nimmst du. Ja, ich nemm Minis, weil dann haben wir den Biggie ein. Ja, jetzt hab ich wieder einen Platz frei. Okay, wo ist jetzt die Tommy Gun? Eins weiter unten. Haben wir die? Eins weiter unten. Hast du da noch MP über oder irgend sowas? Ja. Ah, hab ich. Granny. Granny hätt ich auch dabei. Ah, hab ich. Ja. Sturmgewehr war noch etwas drin, also ein scheiß Burst. Ja, Granny Burst liegt unten auch. Ja, ich mein ja, Granny Burst hab ich. Nicht so drin. Oh. Da ist ein Sturmgewehr für dich beiseite. Ah, Burst. Oh, da ist ein Skali, schau her. Oh, ich hör was. Oder? Was ist denn das? Sorry. Hast du da schon drin? Eisen liegen lassen. Das Eisen hast du liegen lassen. Geht gut. Wo? Was ist da? Das braucht mehr Lootung. Der wegen was abbauen, das braucht man auch, hab ich gehört. Ja, ja, das ist wichtig. Da war er schon rum, wir sind da nicht. Ah, gut. Haben wir lieber die Storme, gehen wir zur Brücke, oder? Ja, so wo? Ja, schauen wir mal zur Brücke, ob ich. Ja, im Sturm ist mal. Das Goldkisten. Auch vorher, die Runde, also, wie wir das erste Mal gespielt haben, das war auch anders einfach gewesen, also. Ja. Das waren noch Noobs zum Schluss, glaub ich. Ja. Aber bei mir war's ja so, bei mir am Bildschirm hat's net angezeigt, dass ich in der Zone war, aber mir hat's die ganze Zeit was abgezogen. Naja, weil du nur umeinander laggst wahrscheinlich. Oben ist eine Kiste. Jo, ich hab nur ein wenig Anlauf genommen. Ich geh ins Haus auf. Oh, da ist nur mehr Tommy. Oh, oh. Oh, die brauch ich. Ja, nimm's. Wo ist da eine, oder? Mal leck. Oha, bloß drei Zuschauer, was ist denn da los? Ja, also, hätt man eh sagen müssen, dass du jetzt spielst. Ja, das hätt man eh sagen müssen. Ja, die tun wir ein wenig teilen und sharen und. Blaue Tactical, brauchst du die? Grünes Sturmgewehr? Ja, Mann. Ah, du hast nicht. Ja, Tactical nehm ich vielleicht sogar, weil ich hab. Ja, dann nehm ich die andere wieder, warte, die hat noch Kisten. Na, wart, ich nimm die Pampe da. Tactical. Aber das ist so verwöhnt von den Zuschauern. Ja, so gut. Oh, Biggie. Ich hab jetzt ein Mini. Dann lass ma den da, den Mini, oder? Oder kannst du noch was nehmen? Ja. Ja. Ich will den lila und der ist halt schon. Nein, der ist schon episch. Ja, jetzt darf ma eh fast ins Portal einhupfen. Oh ja, jetzt darf ma ins Portal einhupfen. Ist das noch da? Ja, da darf das auch nicht einschicken. Ey, jo, freilich, schick's da ein. Wo? Ja, Andi hat in der Fortnite-Gruppe mal gesagt, da kommen lauter Pros, hat er gemeint. Was für Pros? Schick's ein. Aber wenn das die Kasperl-Kit sind, die wo außigehen, die dann stirbt. Wo fliegen wir hin überhaupt? Weiß ich nicht. Sollen wir Zone. Bissl über die Wüste, ja? Sollen wir vom Lastwagen nummer wegfliegen, hä? Was? Gehen wir zum Lastwagen her und fliegen. Ja, ja, ja. Richtig. Fliegen wir gleich. Wart, da waren noch Kisten, ja, okay. Ja. Ja, wart, jetzt gehen wir nummer runtergehen. Ist noch eins da, oder? Oder nicht? Ja, da war noch eins, ja. Ja, eins ist noch da. Ja, dann holen wir uns. Bist du nicht? Nein, jetzt ist weg! Ist weg! Scheiße. Ist ja noch woanders eins. Ja, müssen wir gehen, wir können also leichter gehen. Da ist eh noch nicht gelootet in der Tanke. Holst du die Kisten noch, oder was? Nein. Scheiße. Ich bin ja anders in der Luft. Ich geh in die Tanke. Da ist noch Kisten, schau. Da vorne liegt was Blaues. Da ist ein Biggie. Kann ich stacken? Da ist ein blauer Sniper. Wo bist du denn? Hab ich schon dabei. Wo ist denn der Biggie? Da. Blauer Sniper, ja, ich kann's nicht mitnehmen, ich bin Supporter. Da ist ein Ding. Ja, klar, das war schon auch ein Thema. Wenn du blau hast, hätte ich's mitgenommen. Das war schon. Jetzt warte, müssen wir gehen. Zone, hallo. Ja, wir müssen mal gehen, stimmt. Da war ein Auto. Sollen wir das nehmen? Warte. Ja, fahr mich vor. Wart, nimm mich auch mit. Halt! Ja. Ab geht's. Fahr. Da sind auch noch Kisten überall. Ja, die nehmen wir schon noch mit. Steig in den Hals schnell. Ich kann nicht mitnehmen, Grenze Aqua. Ja. Dazu. Darfst du einsteigen, ja. Dazu. Da ist ein Loot Drop, den holen wir schon noch. Waffe! Ja, ich will dabei noch. Oh, oh, oh. Vicky. Ja, warte mal. Ja, warte, dann lass ich das Ding da. Dann lass ich das Ding da. Verbände. Wozu? Ja, wenn du Verbände hast, dann musst du die da. Nein, Medipacks halt. Fass noch hin, schnell, fahr in die Zone. Ich hab einen lila auch noch, wir haben also. Also, healmäßig haben wir anders. Zwei große. Ja, voll auf, ja. Bin ausgestiegen. Das Auto lass mal stürzen. Und da hinten kommt schon wieder ein Loot Drop. Gehen wir da hin, oder was? Wo? Oh, gegenüber. Ja, jetzt. Wo ist gegenüber? N. Sechsten. Na? Da ist doch der Rauch. Siehst du den Rauch nicht? Müssen wir eh hin. Ja, ja, da hinten. Ja, so, fahren wir wieder mit dem Auto. Nein, ich brauch's eigentlich nicht. Nein, jetzt brauchst du es nicht mehr. Zum da. Oh, den haben sie aufgemacht. Haben sie gerade aufgemacht. Ja? Ja, gehen wir so. Scheiß drauf. Oh, der anders verbaut. Oder haben sie nicht aufgemacht? Nein, den hat keiner. Was war denn das jetzt? Ah, der ist gelandet. Scheiße. Der ist gelandet. Hab ich mich vertan. Oh, noch mehr. Oh, nimm. Da ist er schnell, gell. Da ist er schnell. Die Minis müssen wir da lassen. Ich hab ein Trampo. Ich hab zwei lila Slurps und du hast da einen Taufi auch noch, ey. Ja, und zwei Biggies. Aber eigentlich, ja. Ja, weiß ich, möchtest du campen oder was? Da liegen. Ich weiß nicht. Sammler sind 12. Das Loot auch. Das haben wir schon gehabt. Ja, jetzt gehen wir mal in die Wüste, um in so einen Berg auf wieder fahren. Ja. Ach, war das ebbes? Ja, und da is aa noch net genug. Da her vielleicht. Da her. Sind da unten? Da unten. Na, Minis, verdammt, Minis wären halt schon wichtig eigentlich. Wir haben's alle Ja, wären schon aa wichtig. Wart emal, ich nehm's mit. Was hast du noch wirklich? Ich glaub, da war einer. Den brauchst du nimmer nehmen. Ich hab jetzt halt nur Scar und e Tommy und e Sniper. Aber den einen Mini, den hätt ma net gebraucht. Ja, das waren da oben, waren nur mehr, jetzt hab ich vier. Ach so, ja, okay, passt. Okay, da. Aber mir hat einer geschossen. Weiß net von wo. Ja, net. Geh am Berg auf. Andersrum. Oder Endkanze 6. Bei N ungefähr. Voll runter, oder? Ja, ich seh's. Wir haben anders teilgeräumt. Hast du einen Sniper, oder? Ich hab einen Sniper, aber ich bin jetzt anders umeinander gefallen da. Bist du noch? Also, ich glaub, ich snipe na, weil da keiner außerschaut. Lass mich ablenken. Ja, warte mal. Nein, Sniper. Was? Anders getroffen. Ah, er trifft mich, er trifft mich, verdammt. Muss man ein Ding einhauen. Aber lernst, aber dann saft ich. Auf alle Fälle. Für den hast du eh normal eh net Zeit. Hast du eh keine Zeit. Pass auf, ich werd den anderen snipern, ich bin gehupft und die haben mich getroffen. Ja, aber es rennt gar noch, ne? Vergiss nicht mehr. Alter, der trifft mich schon wieder. Gibt's denn das? Hast du Minis? Tu mir Minis her. Was? Das war net. Das war nicht mehr. Ja, nächster kommt. Oder sauf so an, was? Nein, nein. Ich hab 95. Bin schon wieder voll. Sauf da rein. Kannst du wieder nehmen. Kannst du wieder nehmen. Zone, jetzt pass auf. Sind die noch drin? Geh mal rechts, Obi. Nein, es war anders knapp hier bei mir. Ich darf da gar nichts mehr. Jetzt hab ich ihn getroffen. Jetzt hab ich ihn getroffen, aber jetzt Ohne Scheiß. Gesagt, wie viel? Ja, ich hab ihn getroffen. 105, sagt der Andi. 105, jetzt hat er Angst, das ist eh klar, hätt ich auch. Soll ich mich umballern? Oh ja, du stehst anders gefährlich da. Oh, jetzt haben sie einen anderen Sniper. Jetzt hat er den getroffen. Mei, oh mei. Oh. Brauchst du einen großen, ne? Was hältst du vom Trampo? Wo fliegen wir noch hin? Weiß ich nicht. Oder warten wir noch bis Zone? Ja, die, wenn losgeht, aber jetzt meine, die haben jetzt Umbau. Da, ja. Also auf dem Berg siehst du es. Ja, da haben schon. Nein, nicht anders fliegen. Ja. Die haben jetzt aufgebaut, die snipern immer noch um, gell? Irgendwo müssen wir hinfliegen. Aber wir gehen mal so. Pass auf! Hab ich nicht gesehen. Warte, der snipert da um ein wenig. Ja, das bauen wir jetzt dann auf und fliegen wir noch ein wenig links, ja? Da wo die waren ein wenig. Ja, da oben vielleicht. Ja. Da müssen sie kommen. Rechts. Rechts traue ich mich nicht so viel. Ja, pass auf. Ah, noch nicht. Warten wir noch bis die Zone angeht. Ja. Bist bereit? Mhm. Ja, bereit. Fliegen wir vorbei von einer. Fliegen wir aufs Haus oder was? Ja, ja. Oder noch weiter? Die Schuppen. Ja, fliegen wir noch weiter, fliegen wir runter, oder? Weiter runter, oder? Das ist ein Hotel da oben. Haben wir wieder nicht in der Sonne, verdammt. Mal weiter reinfahren da. War Zeitrennen, sollen wir das machen? Lächerlich. Aber ich glaube, in dem großen Ding haben wir auch drin. Gehen wir da rauf, auf das Haus? Ist das drin? Ja, das ist auch nicht drin. Ich bin nicht drin. Vollen aufschauen, ja. Jetzt kommen sie, glaub ich. Pass auf, wenn die runterkommen. Ich bin da. Ich bin nicht drin. Ja, ich bin da rechts schon drin, glaub ich. Oh. Immer wieder gleich bei rum. Gehn mer gleich weiter. Drin, ja, geht noch her. Ja, jetzt is eh wurscht. Ich hab schon wieder kein Holz nimmer. Ja, weiß ich aber auch nimmer. Es sin immer noch 12, das wär krass. Jetzt müssen mer genau zu einer hin. In der Zone, oder? Oder kann man jetzt abstammen? Shit, der steht frei um. Sniper, Alter. Geh auf die Treppen auf. Oder, ja, gibt's nichts. Oben. Easy. Soll ich ihn zusammenschießen? Wie, du hast ihn? Der lebt ja noch, oder? War der unten? Ja, ich hab auf einen anderen geschossen. Ich hab auf einen anderen geschossen. Ja, sorry, scheiße. Ja, sorry, ja, passt schon. Was? An die unten, oder was? Ja, der eine. Eine. Ich hab ihn getroffen. Jetzt fliegen wir eh nochmal hin, schau hin. Da geht's anders zu da hinten jetzt. Jetzt! Ja, bis in 17 Sekunden vier. Immer hin. Ah, ich hab einen Kill. Mit unser Raptor, den hab ich auch noch. Oh, mir hat er getroffen. Hart. Unerledigte Gegner bei Retail, da hab ich auch. Pass auf. Na, die anderen stehen jetzt da oben, hey. Ja, hinter uns! Hinter uns! Wie hinter uns? Ja, hinter uns! Ja, ich seh's ja. Ah ja, gut. Ja. Ja. Wo haben die jetzt hergekommen? Das ist ja Wahnsinn. Nein, nein, aus der Zone gekommen. Haben sie wieder anders platziert. Okay. Einen Punkt oder was? Ja, der Loot war episch. Ja, Loot war episch. Magst du nochmal? Nächstes abschließen. Ja, da mal schließen wir's ab. Schließen wir's ab. Also nach der Runde kann wieder einer einsteigen, wenn's ist. Easy. Auf Easiness, ne? Dann wenn wir jetzt 20 plus machen. Sag ich, einige Noobs. Einige Noobs, sag ich da. Wohin? Oh, Snowbay, da waren wir noch gar nicht. Oh, interessant. Ja, nicht auch Hügel, ne? Aber auch viel Noobs noch. Kellerhaus und Blaues oder was? Oder wo? Ja, irgend sowas. Ich geh schon gern ins Kellerhaus, muss ich schon wirklich sagen. Weiß ich schon. Das weiß aber jeder eigentlich. Ja, jetzt haben wir wieder acht, gell? Also. Aber es ist 10. Abonnieren ist ein Riesenthema und mitspielen kann jeder. Hallo, Erdflug. Kommt doch her. Doch, da fliegen wir her. Gut. Aber Biggie, bitte. Bist das du im Blauer? Nein. Ich bin im Blauer. Ui, da ist schon wieder ein Scar. Sei froh, aber du, bei dir glaub ich einen Gegner. Ich hab noch mehr einen Biggie. Ja, ich hab auch einen. Nee, rotes Ding hab ich jetzt. Jetzt, oha, Andi Gamer aus dem Internet. Oha. Samstag über ein großes Ding. Ja, ich hab alles, ich hab eigentlich alles, ja, so was man braucht. Ich bin auch gut. Da gegangen eigentlich. Hier. Kann ich mir die zwei Biggies eiern oder möchtest du noch einen? Ah, Oder so. Ja, ich komm dann schon entgegen, ich glaub, oder? Nicht lang, ich find selber noch einen. Ja, jetzt müssen wir dann zusammenkommen, gell, wenn wir die anderen angreifen. Ich hab jetzt kein Pump mehr. Anders in der Zone schon wieder. Echt, oder? Ja, krass. Da liegt doch immer ein Pump normal. Mal schon. Ich nehm jetzt die mal mit, scheiß drauf. Bist du fertig bei dir? Ja, ich muss am Turm auf, da ist noch ein Trap. Da war natürlich Holzone Ende, sag ich. Ja, da ist ein FAMAS auch noch, ein lilane. Echt, oder? Den hab ich auch nicht mehr. Alle? Schau noch am Turm auf. Dann gehen wir ins Moderne und holen wir uns die Burschen. Die Burschen. Ja, die werden wir uns holen. Gott, ich hab das scheiß Ding. Das ist gar nichts. Also ich hab noch einen großen Biggie, gell? Ey, ich brauch aber keinen. Echt nicht? Wer baut da? Ich. Ah, ja, das ist gut. Auch noch Angst, ey. Ah, ich glaub, wo ist denn die Burst? Da. Alter, da hinten ein Gegner. Alter. Gehen wir ins Moderne, Junge, auf geht's. Kriegst du das? Warten noch, die da an Kisten noch ist. Da vorne haben sie, da vorne haben sie, da vorne haben sie im vorderen Haus bei ihnen. So. Siehst du das? Nein. Da ist Dach eingehauen. Ja, ja, seh ich schon. Da vorne ist Taste auf. Ob das die vom Fenster ausschauen, ne? Ja, gehen wir um, oder? Ja, warte, das looten wir erst das Haus noch, oder? Das Haus ist noch nicht gelootet. Doch, da ist die auf, da waren schon. Ja, da waren sie noch nicht, Alter. Da ist ein Lilaner noch. Wir werfen Granaten um, jetzt schießen sie. Okay, gehen wir aufs Dach auf. Wo haben die? Die haben noch immer in dem Dach hinten da. Ich muss aufs Dach auf. Ich muss noch den looten. Müsste man einen Highground haben. Da ist ein Ding, ein P90. Ja, wär ich nicht mehr. Wär ich nicht mehr. Ja, die schießen vom Fenster aus, der Sechster, schau den Noob so. Sagen, dass ich noch am Looten bin. Ja, gehen wir um, oder was? Warte, jetzt gehen wir zuerst einmal auf, warte. Die schießen voll blind, die sehen uns gar nicht. Jetzt steht einer am Dach und einer ist im Fenster drin. Gehen wir um, oder was? Ja, gehen wir ins nächste Haus um, da haben wir eh keine Chance. Ich brauch aber noch ein wenig Holz. Ja, ich hab 16 Holz. Kann da schon ein wenig geben. 16? 16 Holz und 18 Stein. Jetzt schießen sie schon wieder. Die wissen gar nicht, wohin, oder was? Nein, nicht so richtig. Ah, jetzt kommen sie um. Oh, Scheiße. Wo haben sie? Wo schon? Jetzt ist er runtergefallen, einer. Mein Gott, nein. Einer ist da. Einer ist down. Wo ist der? Der ist auch gleich down. Alter, schießen zusammen, jawohl. Easy. Wo ist der? Alter, ich brauch Medipack. Jetzt wird's noch episch. Warte mal, ich hab einen Lilan. Ja, ich brauch Medipack. Das hilft dir nicht. Das ist das erste Mal. Nee, alle zwei hast du geholt. Ich hab sie wieder down geschossen. So gehört es. Oh, jetzt wird's noch interessant, natürlich. Was haben wir jetzt da alles da? Mit der kann ich eigentlich nicht umgehen, muss ich sagen. Ist da noch Loot irgendwo für mich? Nein, da war überhaupt kein Loot. Wie, da war keiner, ist runtergefallen. Ja, jetzt warte mal. Jetzt nimmst du. Da ist. Ah. Ich nehme jetzt auf alle Fälle mit. Den nehmen wir auch mit. Also, den nimmst du jetzt erst einmal einen da. Und dann nimmst du den. Bist du voll, oder was? Nimm mal du den. Er gibt auf 75, rentiert sich bei dir viel mehr. Aber was nehme ich jetzt hier? Meine Pump brauche ich wieder. War schon episch jetzt, ne? Nimm jetzt einmal ja Verbände, der von Mami nehmen. Haben die das Haus überhaupt? Die FAMAS nicht. Nein. Der nichts drauf hat. Sollen wir uns aber Holz. Keine Ahnung, was der andere schießt vom Fenster aus. Wieder mal Holz, Alter. Weil die halbe Zone ist im Meer draußen. Das ist crazy. Wir müssen schauen, dass wir uns Küsten im Nacken halten. Logisch, oder? Was? Schauen, dass wir Küsten im Rücken haben. Haben wir jetzt da schon alles gelootet, oder was? Ja, schauen, was wir für Loot haben. Ja, keinen gescheiten. Ich hab keinen gescheiten. Glaub mal nie. Waren die da herin, meinst du überhaupt? Aber was hast denn du jetzt? Ich hab eine grüne AR, grüne Pump und ein grünes MP und die lilane Krasse da, MG. Wo magst du denn jetzt hingehen? Zweite Mal Zone ab. Schau mal, Zone ist. Ja, dann gehen wir da her. Oh ja, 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 genau. Können wir noch ein paar Häuser, die können wir auch noch bauen. Auto haben wir. Ja, holen wir uns ein Auto, oder? Ja, eigentlich kann man gemütlich zu Fuß hingehen. Ja, gehen wir gemütlich zu Fuß. Sollte es sein. Zeitprüfung hab ich schon, warum zeigt's die immer noch? Hab ich die nicht geschafft? Die hab ich doch mit dem Vordersack gemacht. Hab ich die nicht geschafft? Aber eigentlich müssen wir wieder. Wie geht denn das überhaupt? Ja, dann muss man mit dem Auto fahren. Ey, wir müssen aber, wir können ja gar nicht an der Küste gehen, so richtig. Ja, warum nicht? Weil es ja voll der Umweg ist. Ja, wir müssen sowieso am Wikingerschiff vorbei. Da gehen wir aufs Wikingerschiff und fliegen wir mit dem Ding. Ja, hast du so viel Materialien? Das glaub ich gar nicht. 200 Holz. Dann können wir da so um und dann hinten, da ist auch noch mal, da haben auch hier unten so Portale. Da können wir mit denen fliegen. Also können wir schon mal, passt schon. Da unten das Häusl, das ist auch immer guter Loot. Ah, da waren schon welche hier. Magst du nicht glauben, gell? Glaubst du das auch nicht? Holz brauchen wir, Holz. Da waren echt da. Magst nicht glauben, gell? Oh ja, klar, das nehm ich mit. Wo möchtest du das? Nein, nicht so. Dann lass ich die Lila nicht da. Ich hab noch so ein paar, ich hab ein tragbares Portal, wenn's ist. Also wenn's brenzlig wird, dann erinnert's mich an das Teil, Alter, weil dann hauen wir ab. Wie wirft man das, oder? Das wirf ich und du stellst dich einfach neben mich hin. Dann haut's uns auf. Gut, ob man da halt dran denkt dann. Ja, eben, das ist ja das. Oh, Schwammerl. Kannst du einhauen? Hau dir das Schwammerl rein. Wir haben auch noch so einhauen, hey. Da waren wir eh schon in der Zone. Geht's da hinten runter? Kann man's da hinten verstecken. Natürlich anders nicht. Naja. Sollen wir das da machen? Mir ist das wurscht. Da haben wir ohne Ende Schwammerl, gell? Da musst du voll machen. Wo? Wo noch, wo noch? Wo noch? Ja, zwei. Wo noch? Ich brauch schon mehr als zwei. Da ist auch noch einer bei mir. Ah, bin cool. Da ist Zone. Ja, da hinten. Ja, ich würd fast auf den Berg da gehen, ja, da, ja. Gefährlich, glaub ich. Ah, ja. Da oben möchtest du, oder was? Nein, ich möcht gar nicht hin. Musst schon du sagen. Aber ja. Da, wenn sie jetzt kommen, dann haben wir halt Lowground, ne? Sag ich ja. Warte mal, sitzt da einer drin? Nein. Sitzt da einer unten, oder was? Nein. Fällst aber nicht runter jetzt, oder? So en Ping hab ich jetzt, das is ja Wahnsinn. Das gibt's ja net, wie geht denn das? Da is er. Neiner sogar. Achter. Echt, oder? Mit WLAN? Freilich. Ja, könne mer net da herunten lummern, weil da haben mer, wenn da welche kommen, dann haben mer anders Lockdown. Schauen mer erscht mal, wo Zone is. Ja, genau. Okay, dann gehen mer gleich da auf den Berg. Oder da e wenig so her. Fliegt eh einer hin, siehst du's? Na? Einer umgeflogen. Da is einer raufgeflogen, direkt auf den Berg. Gehen mer noch, oder was? Gleich. Warte mal. Ja, ja. Das wär episch. Siehst du? Bau gleich weiter auf. Siehst du? Na. Doch, da vorne is er. Bei der Hütte vielleicht. Bei 135, 153. Weiter weg. Na, direkt da vor uns. 2, 3 Meters. Ah, stark. Fallt der Loot runter, oder? Haben mer schon. Fallt der Loot runter. Mei, mitten ins Meer, ich hab der Loot. Gehen mer da runter, oder was? Bleib da, Alter. Warte mal. Alter, was tust du? Hast du viel genug Materialien, dass du wieder raufkommst? Muss ich runtergehen. Jetzt geht der runter, schaut euch das an, Leute, der is aber wahnsinnig. Was hat denn der alles? Oida! Leck mich am Arsch, hat der Loot. Ich bin ja gespannt, ob du wieder raufkommst. Oida! Sind wir bloß noch sechs, gell? Jetzt weißt du mal, mir is der Loot viel wichtiger wie der Sieg. Mir is der Loot wichtiger. Wir werden jetzt eher da raufkommen. Nimm auch was mit. Ja, der kommt da rauf, da brauchst du so viel Materialien, ey. Gehen wir wieder auf die Hütten rauf, oder? Bin ich runter? Warte, ich fahr runter. Ja, meine Fresse. Alter, wenn du jetzt das verkackst, Alter. Jetzt warte mal. Überraschung auch dabei. Alter, was geht mit dem Typen ab? Frag ich mich grad. Geh mal her. Was hat denn der für Loot gehabt? Hast du was für mich, oder was? Was tust du? Krieg ich die? Hast du eine? Ja, freilich hab ich eine. Ohne Scheiß, ich hab bloß 74 Schuss frei, gell? Ja, wart. Schuss hab ich auch, gell? Der Würfel is genau in der Zone wahrscheinlich. Das wär episch, oder? Schauen wir da noch in die Hütten. Jetzt reiß dich mal zusammen, ja. Hast du ein Medipack oder sowas noch? Nein, hast du die runtergehauen, oder? Oh ja, ich mein, die hab ein Lagerfeuer. Nein, hab ich aber net. Ein Ding hab ich noch, ein Trampo. Ja, das brauchen wir noch. Es gibt Zone. Hab ich ohne Ende. Acht noch. Wie viele Kills hast du denn jetzt? Jetzt hat der schon drei Kills, das gibt's ja net. Wie viel hast du vorher gehabt? Einen. Vier. Jetzt brauchen wir einen epischen, dann bist du Erster. Ja, das können wir fast net bringen. Was tust du jetzt? Bauen. Weiß auch net jetzt, du machst mich anders nervös. Ja, hinten laufen noch auf 63. Wo? Weiter weg. Oh, warte, ich hab ja, ja. Ich hab nur einen Siehst du das? Sogar. Ist umeinander hupfen. Ja, ja, die sind weit weg. Ja, ich kann schon hinsnipern. Ja, versteck dich, lass uns net sehen. Aber ich kann die snipern. Oh, die werden gesnipert. Ah, geil. Die werden angegangen. So, wie machen wir das jetzt? Oh, leck, da hinten auch noch wer. Ich hab für ein Ding auch, gell? Bounce Pads, Jump Pad. Ein Jump Pad werden wir wieder aufbauen. Ja, warte, ich mag den snipern, der will den snipern. Ja, Sniper, dann haben wir das gleich. Mein Gott, hab ich das verkackt. Der ist jetzt so schön hinter dem Stor gestanden. Alter, jetzt snipert mich. Nein, jetzt hat er dich erwischt, oder? Hast du was? Gell, ich hab Minis. Minis. Ich hab aber die Ding auch noch. Was hast? Na ja, das Tragbare hast du noch. Ja, genau. Die haben ja gar nicht mehr weit weg. Warte mal, da Minis her. Nee, das nehmen wir jetzt nicht her. Nein, da Minis her. Stirbt da schon wieder keiner. Oh, siehst du, die stehen da hinten. Jetzt warte mal, jetzt warte mal, wann nehmen wir das her? Warte mal. Hast du Sniper-Mun? Ja, ohne Ende bestimmt. Wo nemmen mer das her? Nur Waffe auf jeden Fall. Oder nemmen mer mei Teil her? Nemmen mer mei Teil her, oder? Ja, aber erscht wenn Zone kimmt, oder? Ja, 18 Sekunden. Wo fliegen mer dann hin? Da unten irgendwo. Da her, hä? Siehst du's? Ja, wenn ich da hinfind, wart mal, ja, okay. Wenn mer da hinkommen, werden mer schon hinkommen. Jetzt wirfst du's drum. Schnell, wirf's, wirf's! Wirf's! Wo ich markiert, ich sieh's nimmer. Ja, da. Ja, da. Alles gut, oder? Weiß nicht, haben wir da drin oder noch weiter hinten? Ja, der Bergspitz. Wieder da ist alles perfekt. Aber vor uns haben wir. Ja, passt schon, dann fliegen wir da her. Auf die Ruine, oder was? Ne, fliegen wir, ich bin jetzt dahinter ein wenig. Ja, ich bin schon da. Jetzt haben wir hinter denen. Gehen wir auf die Ruine, auf die. Ja. Stirbt da keiner, gell? Nein, stirbt da keiner. Vor uns haben wir, gell? Da kann ich so eine Bahn, die haben uns noch nicht gesehen. Aber wo sind die? Ich muss snipern. Jetzt wart einmal, halt dich ein wenig zurück. Im Pelachlon hat er auch nicht gehabt. Was? Ja, hat er recht gehabt. Hab ich, mein Score ist auch nicht nach. Ja, jetzt passiert einmal was jetzt. Ja, jetzt wird ein wenig geschossen. Oh, aber über Jump, über Ding, Trampo. Da, Alter, da vorne müssen wir jetzt hinschießen. Ey. Schau hin, der ist Jetzt wart einmal, wir halten uns jetzt zurück und dann fliegen wir mit dem Trampo. Ah, okay. Genau, dann starten wir anders da. Hast du das schon aufgebaut? Nein. Wart noch, wart noch, wart noch, wart noch, wart noch. Was tust du? Mein Gott, ey, ich wollte nicht hinbauen. Ist ja wurscht. Ja, bauen wir dann nachher auf. Bauen wir dann da her. Warte, aber stell's gleich ein. Wie geht das? Und jetzt verstellen. Aha, okay, ist eingestellt. Müssen wir abstauben, gell? Hast du Lagerfeuer? Nein, oder? Nein, hab ich nicht. Hab ich vorher schon geschaut. Müssen wir ein wenig her, ein wenig weiter auf, ja? Warte mal, vielleicht kann ich den snipern. Jetzt haben sie uns gesehen. Alter, ausgenockt! Alter, war das ein geiler Sniper! Fliegen wir hier, oder was? Jetzt ist Trampo hier, oder? Nein, ist nicht aufgebaut. Alter, wir müssen beiballern da. Jetzt warte mal, jetzt wird's nicht über, nicht rechts. Scheiße, ja, ich muss zurück, ich muss zurück. Aber wir müssen mal in die Zone. Ist das Trampo noch da? Nicht, oder? Ja, ich hab das nicht aufgestellt, jetzt bleib aber locker. Alter, cool. Stellen wir jetzt dann gleich da hin. Die haben sich schon wieder belebt. Da, geh her. Geh, ich hab schon gebaut. Ja, ja, jetzt warte mal. Muss einballern, weil die Hills, ey. Oh, Hills, fette Hills. Jetzt warte. Alter, noch mehr fette Hills. Alter, jetzt kommen wir von der anderen Seite, pass auf! Wir gehen da in die Zone rein. Hinter dem Baum. Ja, ich geh da hinter. Ich bin anders in der Zone. Wo bist denn du? Wo bist denn du? Jetzt ist er da. Nein, nein, ich bin down, ich bin down. Ja, oben da. Du hast eine gute Position da unten. Alter, Meister Tulli geholt. Leck mich am Arsch. Alter, was ist denn Meister? Er holt alle. Da war einer über dir. Direkt über dir. Ja, scheiße. Wieso fliegst denn du nicht da hinten in die Zone? Das versteh ich nicht. Ja, aber da war voll die Action. Das war der letzte. Das gibt's ja nicht. Alter. Wie viel Kills hast du? Das war anders geil, ey. Fünf Kills haben wir. Du hast drei. Oh, dann hast du vier insgesamt. Aha. Auch nicht schlecht. Spiel 1, ein Punkt, Spiel 2, vier Punkte hast. Ja, das hätte man schon. Also du bist auf jeden Fall. Ah, muss ich so sagen? Ja, möchte jetzt jemand, oder? Oder können wir uns ohne Druck, ja? Ja, warte jetzt, der Kollege da. Ja, ist dann. Was ist mit dem Turnier jetzt? Bist du noch da, Black? CB? Kann ich net aussprechen. Sorry, kann ich net aussprechen. Black. Max ist da, dann spielen wir später noch einfach Duo oder so. Ja, kann man schon machen. Muss ich schauen. Jetzt wart einmal, vielleicht hab ich Freundschaftsanfrage gekriegt. Muss ich auch noch wieder schauen. Aber ja, das war. Nein, Einladung. Ah, das wollte ich auch. Wenn ich da jetzt da hinten fliegen müssen, dann hätten sie sich alle aufgehabt. Aber war da mal Low Ground, wo du warst? Ja, schon, aber die haben alle kommen müssen. Ja, ich weiß auch nicht. Also möchte jetzt noch einer mitspielen im Turnier? Jetzt ist noch eine Chance. Und dann hab ich auch keinen Bock mehr. Also natürlich, die nächsten Tage geht ja immer weiter. Es geht ja immer weiter, das Turnier. Will noch jemand mitspielen im Turnier? HP oder auch nicht, Chivago muss auch noch. Ja, noch einige Kandidaten. Spielt der Andi nimmer jetzt, oder was? Schlaft er schon, oder? Spielt der Andi nimmer. Wenn der jetzt gerade nimmer. Nein, der hat anders geschwitzt. Boah, das sind intense Runden, hey, das ist ja Wahnsinn. Nein, es ist brutal. Und wo dann, und Loot? Ja, Wahnsinn. Loot haben wir mehr. So viel Loot hab ich letztes Jahr nicht gehabt, wie ich jetzt die letzten zwei Spiele gehabt hab. Ja, ist auch brutal. Die fragen immer, was ist mit Turnier, und dann kriegst du keine Antwort mehr, Leute. Was ist denn los mit euch? Tu mal du irgendwie einstellen, dass du hörst, wenn einer donatet, weil das ist ja furchtbar. Ja, das geht nicht. Weil ich dann hör ich alles. Das musst du aber machen. Oder kann ich das nicht? Das ist ja das. Kann ich das über den PC machen? Wenn einer donatet, das muss man sofort sehen. Und sofort danken. Vorlesen, meistens vorlesen. Nie donated, weißt schon, 1 Euro. Die vorgelesen. Ja, ich gewusst, ob das ich war überhaupt. Ah, der anders, die. Kommt Siri und liest vor. Die versteht man nicht, oder was? Die versteht man nicht, aber versuchen tut es. Und was ist da für ein Beutel dabei? Ist da so ein Hupfer, der South Park-Typ? Oder was war das? Nein. Warte mal, ich glaub, ich hab ein Foto gemacht da einmal. Warte mal, warte mal, warte mal. Ich wollt mir selber donaten, das ist nicht gegangen. Da. Na, okay. Ding-Typ kommt nicht. Schickst du raus? Das ist einfach nur eine Schrift, eine rote und eine weiße Schrift. Ja, die hab ich geändert, glaub ich. Schick mal das Beutel. Ja. Also, will jetzt noch einer mitspielen im Turnier? Ich hab hier einen Daumen nach unten gekriegt, oder? Es gibt, ja, tatsächlich. Was? Ja, einen Daumen nach unten. Wieder. Ja, irgendwann hat man Hater. Ja, das ist klar. Was spielt da für Musik? Ich hab da immer ATM-Musik, da. Die kommt nicht. Kommt irgendein anderer Scheiß. Verstehe ich auch nicht, warum das nicht hier. Das ist anders kompliziert, der Scheiß. Weißt du, was ich mir letztes Mal angeschaut hab? Nein. Ein Excel 95. Ja, den kenn ich schon lang. Einen Drunk-Stream hab ich mir angeschaut. Also schon älter, oder? Immer wenn er Donation kriegt, immer wenn er Donation kriegt, haut er sich am Bauch auf. Ja, weiß schon. Das kannst du aber nicht lang geben, weil das ist, das ist schon. Aber das ist wieder Tanzverbot. Im Grunde sind sie nicht so blöd, wie es dann, glaub ich. Schlimmer. Ja, der ist schon schlimm. Aber der ist auch nicht so dumm. Ja, ich hab letztes Mal ein Video geschaut, da hat er sechs Müllermilch gesoffen auf Ex. Was hat er? Oder sechs Müllermilch gesoffen auf Ex. Den Scheiß muss der einfallen lassen. Ja, na, bleed, also bleed wär, weiß ich net, aber fett is er halt, also. Ja, und aa net geil, oder? Ja. Aa wenn ich so viel Donations kriegen, werd ich net so fett sein. Weil der hat, also da hat wirklich alle 10 Sekunden einer 1 Euro gespendet. Also ich hab e Viertelstund zugeschaut, da haben sie mir bestimmt 50 Euro donated. Nee, das gelangt net. Ja, es is aa lustig, also. Für e gewisse Zeit irgendwann. Ja, da mit dem Drachenlord aa schon Beef gehabt, ne? Echt? Hast du das noch nie angeschaut? Die haben zu zweit Ding gehabt. Auf YouNow, hat er eingeladen. Anders zur Sau gemacht, oder? Wer, der Drachenlord? Nein, der Excel eben. Ja, Excel is Ehrenheider. Schanzenfest war legendär. Also, ich glaub, das is vorbei jetzt. Na ja, jetzt tun wir mal ja entspannt und wenn einer schreibt, dann muss er halt, ja, das da warten. Warte mal, wer ist noch online? Ah, ist auch nicht alle voll. Passt. Hier ist keiner online. Nur du. Jetzt ist erst 10. Möchtest du ins Bett gehen, oder was? Ja, jetzt spielen wir jetzt ganz auf entspannt. Ah, es ist erst 10. Ja, ich hab die Nacht nicht geschlafen, ey. Warum, vor lauter Fischen? Mhm. Um 5 in der Früh haben wir immer noch angefangen. Also, 6. Arschkalt noch nicht. Hackelst du nächste Woche wieder? Ja. Ja, vielleicht geht jetzt mit den Hühnern wieder was. Südafrika sollen sie leider nimmer. Hab ich gehört. Da gibt's. Ah, nein. Immer da, ja. Immer hier risky Deals, ja. Ja. Kannst du überhaupt noch normal spielen? Aber ich kann, jetzt bin ich dann, glaub ich, bald raus. Und die Jungen da, die spielen den ganzen Tag. Die haben halt dementsprechend gut. Ja. Ich glaub, ich geh in Mini-Long-Jeep rein. Vielleicht den kann er ja. Hier, das Haus. Das hab ich gern. So, und das. Ist da einer da, oder was? Was war denn das? Bei mir ist einer. Ja, ja, er möcht mich threaten. Zwei Mini-Slurps hab ich für dich. Helf mir mal, wieder einen Gegner da. Ist da einer da, oder was? Ja, ja, freilich. Ja, er trifft mich. Einmal durchschauen. Komm na. Wieder ist der ausgerüstet. Oh ja, da ist Palle. Oh ja, da ist Palle. Oh ja, eine Grenze. Ja, aber ja. Aber er war aber nur down, gell? Ja. Gut, jetzt hab ich doch keine Mini-Slurps mehr für dich. Nein, ich brauch ein Medipack. Hast du ein Medipack? Classic Streams, Duo-Turnier, ist ein Riesenthema. Also das läuft ein bissel anders ab bei mir, ne? Ich hab nicht mehr, ja. Ist da irgendwo noch ein Ist da irgendwo noch ein Jaguar? Was? AR oder so. Ah, blau, was? Da, Mini-Flaps, gib mal her. Gleich. Oder? Oh, die blaue brauchst du nicht. Du kannst die blaue, ja. Ist das wurscht. Nee, nee, Tactical. Ja, Classic Streamer, möchtest du mitspielen, oder? Willst du mitspielen? Alter, goldene Sniper, so eine hab ich schon, also so eine hab ich schon lang nimmer gesehen. Oben ist auch noch eine Kiste, da ist auch noch, ja. Aber wir haben voll in der Zone. Ja, oben am Dach, glaub ich, noch. Oder ist noch. Alter. Was denn da ist? Ja, hab ich ja geholt. Achso. Portal? Der war da anscheinend. Nee. Wo gehen wir denn hin? Wo können wir hintergehen? Ja, ich weiß nicht, ja, ich würd's grad sagen. Lazy. Vielleicht gehen wir auf Lazy. Naja, jetzt gehen wir erst einmal hinter, oder? Da. Eiswagen. Ah ja, genau, stimmt. Da ist noch Kisten, da ist noch Kisten übrigens. Oh, goldene P90. Die ist nicht mehr so gut, gell? Die kann ich weg da. Lass ich liegen, gell? Wir werden uns auf die haben. Goldene P90, lass ich liegen. Was? Lass liegen? Ja, doch, wir machen Duo-Turnier. Warte mal. Ich schreib das schnell. Schnell kopieren. Kann man das nicht irgendwie anpinnen? Nee, ich weiß nicht, das ist irgendwie was ich da noch muss. Oder schreib's in Ding rein, in die Beschreibung. Jetzt hab ich das wieder nicht kopiert. Wo ist jetzt die goldene P90? Andi, findest, ist die gut, Andi? Oder nicht? Ey, wie schießt einer? Schießt etwa. Aber woher? Wo ist er? Der ist weak ohne Ende. Aber ja. Ist der Typ? Ein Trampo. Haben wir eine Heilung? Das taugt anders, gell? Alle? Was ist jetzt mit dem Mini? Das nimmt er mal wieder. Das war meiner, aber warte. Ja, ich hab nichts mehr. Das war bloß einer. Anders der Pressball. Ja, dann Verbände oder was? Ja, die holen wir uns jetzt hinten aus dem Haus. Aus dem Haus da hinten, da glaub ich, war noch keiner. Ja, okay, da her. Eiswagen und das Haus. Ah ja, stimmt. Ah, aber da war schon einer. Da war der wahrscheinlich. Da war schon einer. Das ist die. War schon einer. Jetzt da vorne ein Portal auch noch. Ja, da waren auch noch Kisten oben. Ohne Ende Kisten sogar. Letzter Sieg, wenn wir einen Sieg geholt haben, hast du so gestern gewesen, gell? Ich weiß schon. Anders krass eigentlich. War gar nicht so abwegig zum Schluss sogar. Nein, weiß auch nicht, weil das waren wirklich die letzten zwei dann. Ja, wenn du früh in der neuen Zone bist. Dann hast du doch alle, oh, Minis. Wart amal, wart amal, ich hab ein Ding. Minis, Minis muss ich mal haben. Ich brauch a Verbände eigentlich. Kannst du die Minis decken? Zone kommt, gell? Oh. Wart amal, warten. Ja, is ja wurscht, wir haben eh nicht weit. Warten wir mal. Ja, wart amal. Jetzt kann man schon fliegen. Alle kann man schon nehmen. Soll ich auffahren, oder was? Ja, wo is denn? Wo sind die? Da is. Ach so, ja, weil in der Zone is auch noch einer. Irgendwo am Küstenende da so. Da, ja, ja. Läse links, Richtung Läse links, ja. Da kommt man gar nicht so weit, wenn man meint, gell? Nein, nein. Alles klar. Was is denn das da für ein Ding? Ach, das hast du markiert. Was? Ja, Trampo, gell? Das riecht eh schon wieder nach einem epischen eigentlich. Oh, da fliegen wir. Fliegen wir. Wo? Weiß ich nicht, aber nicht so weit weg, glaub ich. Aber wo die jetzt genau hinfliegen, weiß ich jetzt nicht. Da, oha, schau mal, was da vorne ist. Lami. Das hört sich nach Lami an. Ah? Die steht da oben! Das hat keiner gesehen, oder was? Oder einer hergeflogen? Das haben die nicht gesehen, Alter. Aber da ist gar nichts, da ist gar nichts drin. Ich glaub, da haben wir hinter uns. Lami übersehen. Da is noch Kisten. Was hat denn da für ein Noobs Club? Dann gehen wir wieder zurück an Küsten, komm. Wart, da vor uns sind noch. Ja, komm noch! Wo? Bei mir is einer! Einer is down, was? Ja, der is down, oder was? Einer is down, ja. Alter, der is bei mir! Hoppla! Ja, anders. Alter, gut. Easy. Alter, Alter, Alter. Eliminiere Gegner bei Lisi links. Anders die Herausforderung. Alter! Ich mag auch mal durchlaufen. Alter, ein Raketenwerfer. Brauchst schon wieder. Haben die was ausgepackt? Das is der Ding, oder? Is das nicht der andere? Kommen wir noch. Scheiße. Helf mir. Geil. Nix geil. Slurps, Alter. Ich muss runterfallen. Warte mal, geh mal runter, weil ich die Scheiße zusammen. Fall runter. Fall wieder mal runter. Schieß zusammen die Scheiße. Das is, glaub ich, so einer, glaub ich. Du musst jetzt mehr. Nein, der is noch unten. Du brauchst eigentlich Highground mit dem Rasten. Also, wann is auch zwei? Is da einer down oder was? Weiß ich nicht. Scheiße, jetzt gehen wir. Hast du zugebaut? Hey! Oh fuck, mei, die Wind hätt ich noch gebraucht, gell? Meine Fresse! Wie viel haben wir denn Kills? Schau, was wir für Loot haben, schau dir das einmal an. Wahnsinn, was wir für Loot haben. Das war echt bloß einer, oder? Ich hab einen geilen Loot gehabt. Classic Stream magst jetzt. Ich und mein Kumpel. Ja, nein, das läuft anders. Du musst mit mir spielen praktisch. Also, ihr müsst beide mit mir spielen. Einmal du, einmal er. Genau. Und dann werden die Kills gezählt und der Win. Ist natürlich ein Risiko, ist klar. Aber ich, jetzt mal adden, weiß man. Dann schauen wir mal. Oh. Excuse me. Widder han des Runden, hey, leck mich fett. Ja, das ist episch. Da han ich voll blaues Ding gehabt, wenn ich hingelegt hab. Aber die Tommy Gun, die ist episch. Einfach episch. Naja, aber dann, wenn du den kriegst, dann ist der auch noch da. Da hab ich mal, Mike, fix habt ihr einen geilen Loot gehabt. Dr. Zhivago. Ja, sagt er. Dr. Zhivago. War schon so. Das war ein Wahnsinns-Loot, ja. Das hätte man auch nicht verkacken dürfen eigentlich. Gehen wir Leute links? Nein, was? Ja. Was? Gut, hab ich immer als Lama übersetzt. Ja, gehen wir leise. Ein Lama am Dach rum und da ist Bau gewesen, direkt vorm Dach. Und die haben das Lama nicht gesehen. Das sind wir nicht besser. Ja, mit wem redst denn du? Also, was schreibt der Chat? Mit dir hab ich geredet. Du, das Lama, wo die übersehen haben. Ja. Das war episch, oder? Das war episch. Das ist eigentlich ein Videotitel wert. Na ja, gut, was schreibst du ein? Na gut, du brauchst auch fast einen Win. Ich geh jetzt da auf die kleine Hütten da erst einmal her. Komm nicht aufs Haus. Ich werd aufs Monsterhaus gehen. Einer ist unten drin und ich hab wieder keine Waffen, nicht, oder? Nein, da ist nichts. Nein, ich bin doch am Arsch. Ja, schieß mich zusammen. Wieder andere Headshots verteilt, der Bursche. Schieß ihn an, schei. Oben ist auch noch einer. Alter, den Loot von der, Alter. Jetzt bist du gleich hin. Oh, blaues Sturmgewehr. Du hast 1 HP, Alter. Das schon. Ah, du bist hin. Du bist hin. Livestream-Chat, wie schaut's aus? Ist der Classic-Stream nicht mehr da? Ich glaub auch, dass mich die teilweise auch gar nicht verstehen, was ich da laber. Das ist irgendwie, weiß ich nicht, Norddeutsche han, verstehen auch kein Wort wahrscheinlich, was ich da verzähl. Das ist auch. Ah, jetzt sind schon viele Noobs unterwegs, ja, jetzt muss man Nein, Chancen nutzen, oder? So. Ich hab mir jetzt einen anderen Stuhl rausgelassen. Ah, so versteht man das. Okay. Oh, interessant. Ja, gut, das. Ja, ich hab mir so ein Stück vom Bürostuhl, weil meiner ist so zusammengebrochen. Jetzt hast du ein neuer. So ein neuer. Das ist auch schon nicht so. Nein, so ein Gamerstuhl natürlich, ist ja klar. Oder ein Bürostuhl. Alle? So, und ist der episch. Der ist episch. Haben wir letztes Mal rasiert, weißt du das noch, am Wikingerschiff? Ja, eigentlich immer. 10 Kills haben wir da gehabt. Ich geh da hinten in das Haus, Mini-Longship. Ja, ja, ich bin schon down. Was tust denn du? So, noch. Sag einmal, da kann ich nix. So, ich komm nicht mehr. Zwei Schuss noch, muss ich meinen Headshot. Da, wir gehen um. Teddybär. Ja, ich brauch die Waffen von dem, der Schuss nicht mehr. Norddeutsche. Weiß net, bist du runnergefallen oder was? Bist du runnergefallen oder was? Nein, ich bin halt gelandet und der andere hat mich gekillt. Jetzt bin ich in einem anderen Ding, ey, in einem anderen Charakter. Dem passt's. Dem passt's. Verzieht sogar noch Mundwinkel, gell, beim Tanzen. Das ist schon krass. Maiko, wann möchtest du da jetzt was spielen machen? Heute haben sie alle ziemlich rasiert, muss ich sagen. Zwei Typen mit 6 Punkte. Ja, die anderen haben rasiert, die zwei Jüngeren, oder was das war. Dann sein Bruder hat, wie viel hat der? Ein Spiel, 4 Punkte. Ja, der eine hat ja in einem Spiel grad einen Punkt gemacht und in dem anderen auch 5. Ja, ja, den Richard hat auch fünf Leute gekillt. Ich hab gar nichts gerissen, bin gar nicht mehr mitgekommen, aber Wo gehen wir hin? Ja, wo wir aus. So, hier sieht gar nicht mehr gewohnt aus. Ja, da so, ich bin jetzt da, ja. Nicht da hinten. Oh, nein. Muss man Lucky Landing, meinst du, dann ausradieren, oder was? Nein. Ich glaube eher Flash. Flash Factory, glaube ich. Flash ist schon legendär eigentlich. Flash. Flash ist nicht legendär. Der traut sich nicht mehr. Da hinstellen, was besser war. Weiß ich nicht, Fischlohn. Lebst du aufs Hochhaus, oder was? Ja, mal aufs Hochhaus, oder? Ah, komm ich nicht mehr hin. Bin irgendwo anders. Also epische Jacke, aber das bringt mir relativ wenig, muss ich sagen. Da ist eine Kiste. Oh ja, ein epische Sniper. Da war eine Kiste, aber Da ist auch irgendwo Kisten, aber gibt's nicht. Ah, da ist. Oh, ich hab ein Slurpee. Ja, ja. Wo sind die Kisten? Wo bist denn du? Die ist vielleicht unten. Bist du bei mir da? Kann ich da eins rein? Oida! Was geht denn eigentlich ab? Da ist auch eine Kiste. Da. Müssen wir da Rückendeckung? Ja, jetzt geh mal her da zu mir wieder, weil. Ich komm schon. Muss man bloß noch einen Loot holen. Ich verliere nicht gern. Da noch ein wenig. Und in Taschen. Ist doch keiner gelandet bei dir, oder was? Taschen ist so, ne? Keiner. Da war noch nicht gelandet. Eine in der Kiste. In jeder Etage noch eine. Nee, da war auch nicht da. Lass doch mal, ich hab Minis. Ja. Ah, da ist eine. Wenn jetzt gleich kommen, da die Burschen. Da ist ein blaues Sturmgewehr bei mir, gell? Aber das brauch ich. Wo viel Stock? Wirklich. Wo viel Stock? Da im ersten gleich. Da vorn, Süden. Sollen wir uns die Bäckerburschen, oder? Ja, warte mal. Gehen wir ganz auf, oder? Ich hab eine Sniper, geile. Ich hab auch ein geiles Jagdgewehr. Jetzt so weit auf, hey. Wahnsinn. Oh, was Angst. Ist noch Holz. Siehst du das du? Ja. Ja, hinten einmal schauen, gell? Hinten? Schau ich überhaupt nicht. Da hinten die Bäckerburschen. Da rechts haben sie angefangen zum Looten, jetzt werden sie vielleicht in der Mitte oder, nein, da hinten. Da hinten. Seh's nicht. Da unten sind's, NO 46. Ay te pasas yafi. Bloß einer, oder was? Ja, zwo. Glaab ich. Ah, da is er. Sniper aa, glaab ich. Oh ja, der war knapp. Bei mir schon aa. Und der andere macht Auge. Pick da eben. Wo is denn der andere? Ich seh's nimmer. Ich seh's nimmer. Ja, net. Die Mauer is Gold wert. Is abgehaut, oder was? Sie sind irgendeiner geflogen, ja. Da, Alter. Wart, da kommen sie. Alter, die schießen anders. Down. Alter. Alter, einer is down. Ja, wart. Zweite kommt. Oder? Muss schnell Minis einhauen. Ah ja, gute Idee. Sehr gute Idee. Wo war denn der zweite? Hast du den anderen schon ganz down? Nein, nein, den, lass doch den. Der is aber down. Der Loot da liegt. Wo is denn der? Net, dass der den wiederbelebt. Down, ne? Is er noch da? Der war noch down. Nein, der war net gleich down. Der war net gleich down. Loot da gelegen. Wie hat sein Loot Dann hast denn du zusammengeschossen. Bei mir hat's kein Bot gezeigt. Liegt sogar noch Loot unten. Ah ja, en Kill gekriegt. Aber einer is noch unterwegs von denen, weil der hat ja noch Granaten geworfen. Aber wo is denn der? Gut, wir haben ja Zeit. Ja. So. Der hat dreimal mit der Shotgun auf mich geschossen und hat mir einfach überhaupt keine Hits verpasst. Hätt ich auch ohne die auch gehabt, wahrscheinlich. Nein, wir haben schon einen sauberen Headshot gegeben. Hätt ich ohne die wahrscheinlich auch gehabt. Ich glaub, da is keiner mehr da. Der wird abgehauen sein, ich werd sagen. Ja, gehen wir runter, oder? Oder was machen wir? Bleiben wir da bis zum Schluss? Vielleicht bleiben wir in der Zone. Ja, weniger Loot war schon. Ich glaub, wir holen jetzt einmal den Loot, den da runtergefallen ist von denen. Ja, holen wir uns einmal den Loot. Kann man vielleicht über Treppen auch runtergehen, gell? Ja, fast kein Holz net. Der hat ja nix zusammengehaut da drin. Wenn's noch Ressourcen hat, ja. Macht der, weil die Einrichtung hat. Immer. Es gibt da ohne Ende Holz. Oh, jetzt. Oha, da vorne is er, da vorne is er. Bei O. Nein, ich seh ihn schon. Das ist beim Snipern, oder? Alter, war der knapp. Wart, ich geh wieder auf, jetzt doch. Ja. Halt nur so ein wenig in Schach. Bist du am Dach oben? Nein, nein. Wart, ich bin gleich wieder oben am Dach. Bin weg ohne Ende. Ich glaub, ist rausgegangen. Jetzt ist lauter Hunde erleben. Was haben wir jetzt da? Siehst du, ist er noch drin da, oder was? Ja, der ist schon noch drin. Bau doch mal an, wie ein Verrückter. Nein, der baut da drin noch. Was baut denn der? Der ist, glaub ich, rausgegangen. Nein, der ist schon noch drin. Okay. Jetzt geht er hinten runter, jetzt ist er hinten runtergegangen. Jetzt geht er hinten raus. Dort, nein. Der ist da, weiß ich nicht. Hast du im Blick? Ja, der ist ja da hinten. Ja, ja, da hinten ist er. 74. Geht er da hinten auf? Holt sich en Loot Drop. Was, ein Loot Drop? Holt er sich jetzt, ja. Wo is er? Jetzt wieder. Vorne im Loot, da bei O68. Also hinter dem Haus ein bissel. Ja. Ja. Geht's da rauf? Mach die Auge. Was tust denn du? Wir müssen vielleicht mal weiter. Ah, ich seh noch, hat Porta Fort aufgebaut. Ja, ich schon. Ich hör uns. Ja, die. Sollen wir hinbleiben, ha? Über Ding. Über Taschending. Warte mal. Sollen wir hinfliegen, ha? Jetzt ist er wieder unten. Ja, fliegen wir hin. Was? Ja, aber dann müssen wir wieder zurückfliegen, ne? Ist auch schon mal. Ja, ist auch schon. Der muss ja zu uns kommen. Ah, da läuft er. Hinterm Stor steht er. Wo ist denn da? Hinterm Stor, 44. Jetzt gehen wir noch hier, Alter. Steht hinter dem. Ja, genau. Oh, ich hab ihn getroffen, unter dem Laster. Ich hab keinen Sniperschuss mehr. Geh mal hier, auf geht's. Ich fahr ja runter. Oh ja, ich bin anders weg. Ja, das ist Mini-Slurp. Ja, und ich hab nur noch 5 HP. Wo ist er denn jetzt? Weißt das du? Er ist abgehauen, glaub ich. Gut. Ja, wenn mich trifft, dann bin ich hin. Ja, wir müssen auch abhauen wieder. Ja, der ist geflogen. Ja, warte, da vorne ist noch eine Kiste, die kann man. Da ist auch noch eine Kiste. Ich brauch nicht Verbände oder sowas. Ich hab 5 HP. Was anderes da aber droschen. Alter, Granaten! Der ist da! Ah ja, hab mich anders getroffen. Von der anderen Seite war's gewesen. Ah, hab noch nix gesehen. Ach, dass uns der noch holt. Krass. Dass uns der noch holt. Traurig eigentlich. Ja, das ist schon traurig. Goldene SCAR hast du gehabt, oder was? Goldene SCAR. Tatsächlich. Oh, leck. Geht's eigentlich? Goldene SCAR hast du gehabt. Das muss nicht sein, dass die der noch holt. Mich nervt das, wenn der wieder Meisel aufreißt. Ja, Fuder, sag, wann wirst denn du eigentlich mal im Turnier mitspielen? Das ist ja mal ein Riesenthema. Ich hab nicht verstanden, was hast du gesagt? Der Fuder, sag, wann der mal ins Turnier einsteigt. Weiß ich nicht. Ja, dein Nachbar. Martin Jürgen, oder was? Nein, der Knapp, ey. 18 Jahre. Noch ist was, hä? Oder wie? Oder was? Ja, Wikingerschiff, aber jetzt auch nicht mehr, gell? Nein, jetzt nicht mehr. Ich sag's dir. Gehen wir mal da her, da geh ich auch weg, gell, 10 aus. Bin ich mal auch gern Lucy. Gerne. Oh, da fliegen einige mit mir aus. Ja, die ganzen Leute, wo AFK haben. Ja, die holen wir uns. Ja, und wenn sie mehr landen. Kann er da, oder? Sechs Toren. Minis. Bist du gleich im Keller? Bin schon drin. Er hat da getrappt. Was? Hast du e Trap gelegt? Falle hab ich aufgebaut. Falle, mein ich ja. Krass. Bringt halt net viel, ne? Weißt du aber selber. Bringt wahrscheinlich net viel, ne? Noch e Mini, gell? Warst du hinten schon? Ja. Gehst du da hinten? Ja, da hinten. Bin ich vorne. Ja, der Teufel is jetzt net. Der Teufel is net, das darf ma sagen, aber da is immer recht schön, wenn welche herfliegen, weil die meistens auch so. Applaus. Was, Applaus? Irgendwo Applaus. Was is das? Brauchst du das net, oder was? Ja, brauch ich net, ich hab selber Applaus. Wo is denn das? Krankenwagen. Aber hinten, wo ich bin. Ah, ich hab e Mini für dich. Ja, den haben wir. Ah, ja, easy. Easy going. Da noch Minis, kann ich stacken. Können wir auf Lonely umgehen und uns die holen? Ja, die holen wir uns, wenn da, ja, da haben wir hingeflogen, ja. Lonely fliegen immer bei uns. Schwammerl, ein Riesenthema. Stimmt. Oh, einige. Dann schau ich gleich noch mal schnell, ob die schon, ich glaub, da war noch keiner. Schau ich schnell im Turm auf. Jetzt warte mal, da is anders gebaut. Wo? Lonely? Ja, überall. Ja, Lonely. Warte schon, dann geh ich wieder runter. Frage is nur, wo han se? Ob die noch da han, is die andere Frage. Ja, da vorne han se. Wo? Richtung Trailerpark, komm mit. Ja, ich komm schon. Warte auf mich. O43. An die close, oder was? Warte auf mich, warte halt auf mich. Der is wieder allein, glaub ich, auch noch. Der is weak ohne Ende. Halt runter. Wieder rauf, ja. Ja, is ja runter. Na, na. Ach so, dann schießt er zusammen. Das is bei mir zusammen. Oh, das tut so weh. Da kommt der zweite. Ah, leck mich am Arsch. Ich war anders weg. Oh, Alter. Hab jetzt hier 3 Euro verdient. Wahnsinn. Bin gespannt, ob das dann das Geld auch wirklich ankommt. Aber Followers zeigt er net an, komischerweise. Sagst jetzt du zu dem Redsamer-Thema? Ich weiß nicht. Schwierig, oder? Hast du schon mal selber donated? Nee, selber donated. Ja, da kann man den Namen selber eingeben. Den Namen eingeben. Also, ich hab's den Namen eingegeben. Okay. Alex Grapple. Und du hast dann 4K Kino eingegeben, oder was? Ja, Montana Black war aber ziemlich dumm, weil der 88 hat er nimmer drin. Hä? Die 88 hat er nimmer drin in seinem Namen. Echt, oder? Nein, der Nico ist momentan nimmer der Beste. Jetzt haben wir zwei mit 6 Kills, mit 6 Punkte. Und einer mit 4 noch, der hat aber noch ein Spiel. Der Maxi Stadler hat gefragt. Wer hat 4? Der, wo noch ein Spiel hat? Ja, der Andi. Ja. Ja, stimmt. Andi ist der Favorit eigentlich, gell? Eigentlich schon. Weißt du, wo wir hingehen jetzt? Nein. Jetzt, ja. Flasche oder was? Aus ist. Guck mal, machen wir eine Abstimmung. Flash, ja oder nein? Geht das? Das sind wir ja einfach im Motz. Na eben, der Red hat doch nicht nur ein Gnutscherl spenden und der Monty auch nicht. Die taten gleich 1000 aushauen. Wie gesagt, hab's mir anders vorgestellt. Das geht jetzt. Er hätte schon 100er aushauen müssen, hab ich das geglaubt. Wenn ich das erste Mal, ich wollte donaten, aber nicht gewusst, was ich als Name einschreiben soll. Da hab ich Montana Black eingeschrieben. Du, das erste Mal, was du donated hast, ist 4 Kino drin gestanden. Ja, weil ich es eingeschrieben hab. Ach so. Hat er hergeflogen? Ich bin ja ganz anders geflogen wie sonst normal. Ich kenn mich da eh nicht aus. Normal flieg ich ein Scheißhaus. Du musst eh alles kontrollieren, was ich mach, weil Jetzt, ja, da raus dann zwei Kisten. Geh mir, dann zeig ich's dir, weil da ist. Ah, okay, machen wir mal kurz. Aber das kommt eh weg jetzt von oben. Ah, schön, hab ich Lagerfeuer. So machen wir einen Rundgang, komm mit. Ja, dann machen wir einen Rundgang. Warte, also. Komm schon. Den kann auch mitschauen. Das können wir nicht. Da oben. Da fangen wir an. Jetzt machen wir einen Flash Factory Rundgang, dass man weiß, wie man da lootet, weil das weiß ja keiner. Also, wo fangen wir an? Also, da fangen wir an, hier vorne. Scheißhaus, oder? Riesenscheißhaus. Fang ich aber gerne an. Das ist jetzt so eine Art Tutorial. Wie lootet man Flash? Warte, die Verbände nehm ich mit. Dann geht man da her. Das kannst du sagen, warte. Ich weiß nicht, dann gehen wir da her, da ist einmal eine Kiste. Okay. Da drauf gemacht. Dann? Ja, dann kann man die mitnehmen. Muss man nicht, aber dann nehmen wir die Kisten mit. Drin, wie gesagt. Die hab ich schon aufgemacht, wahrscheinlich, oder? Ach so, da ist auch noch eine. Ah, okay. Okay. Dann ist da auch eine. Da ist eine, also die ist halt jetzt grad nicht da, aber. Da ist auch eine, oder? Okay. Aha. Da war ich schon drin. Da liegt der auch da drin. Und da hinten ist normal noch eine Kiste da drin. Echt? Oder ist auch grad keine? War ich noch nie da hinten. Da ist immer eine Kiste normal. Ja, Wahnsinn, das Tutorial. Da ist normal, da ist eine, ja. Die hab ich aufgemacht. Ja. Aber jetzt weiß ich nicht mehr weiter. Echt? Ja, gut. Kann man da reingehen noch, ja? Die Geheimfache. Die Aufgabe. So. Dann. Da ist eine Kiste. Oh, Biggie. Ja, warte, ich hab Minis. Sauf noch. Ja, ich hab auch Mini. Ich hab noch Mini, ja. Ist aber so runnergefallen, ne? Alter, da ist einer. Was? Da ist einer. Wo kommt der her? Der her? Wo kommt der her? Ja, oder nicht? War der gleich down, oder was? Ja, war gleich down. Jetzt, ja, weiter geht's da. Da drin, da drin. Wo geht's weiter? Ja, wir müssen bald los. Ja, die machen wir jetzt so fertig. Da, Munkisten ohne Ende. Ah ja, die weiß ich schon. Da, oder? Kenn ich schon. Ja, Geheimkisten, die weiß auch keiner. Wo ist die? Da unten, ja. Ist die da, oder? Da ist ein Biggie. Da ist ein Mini-Slurp. Mini kann ich mitnehmen. Da ist ein Biggie unten. Biggie will ich saufen. Das ist auch. Das Mun ohne Ende. Ja, so schlecht ist der Loot nicht, aber ich hab immer nur ein graues. Jetzt in das andere Häusl, ne? Ja, jetzt geht's weiter im anderen Haus. Ja, da kenn ich mich aus. Im anderen bin ich nicht mehr dran. Da ist ein blaues Sturmgewehr, ja. Das ist natürlich ein Traum. Ja, das will ich nicht mehr. Ja. Da erinnert ein Ding, da ein Palett ist. Weiß ich schon. Was drauf, da ist ein Hund. Da ist auch noch was. Also was brauch ich jetzt zum Beispiel langsam? Ja, nimmst du die. Ich brauch jetzt die Tactical Mini. Nein. Ja gut, dann liegt da auf die Dächer liegt nur überall etwas, aber jetzt müssen wir gehen. Und hinten raus liegt auch noch, ist auch noch was. Okay. Aber so schlecht, wie es ist, das ist der Loot nicht. Ja. Und einige Kisten da, wenn's. Also ich hab jetzt keine Pumpe nicht zum Beispiel. Ich hab kein gescheites Sturmgewehr nicht. Gut, ich bin voll. Ich hab ein Lagerfeuer. Das hab ich zufällig entdeckt. Da waren's. Oh, da liegt Loot. Wo? Da unten liegt Loot. Ich weiß nicht, ob die noch da sind. Ich glaub, das kann ich nicht. Weiß nicht, die Leute müssen ja auch in Zone. Das ist ja immer so. Jetzt will ich mal die blaue Medi schon einmal mitnehmen. Ich weiß nicht. Nein, ich lass Verbände da. Nein, ich brauch aber nicht so weit. Da brauchen wir jetzt gar nicht mehr durchlooten, weil da eh schon alles vorbei ist. Ja, ein paar Levels. Ich glaub's nicht, da liegt so ein Ding, ein goldener Sniper drin. Geh mal her, nimm das blaue Jaguar mit. Können wir jetzt da hinten aussehen? Wo bist denn du? Jaguar krieg ich, oder was? Wo ist denn das? Ja. Wo? Aber goldener Sniper gelegen. Nimm's mit, wir müssen weiter. Ja, ich weiß nicht, was ich. Okay, dann nehm ich Verbände weg. Scheiße, ich hab Verbände mitnehmen sollen, ich Depp, wie wir in die Zone sind. Schauen wir mal, schaffen wir schon. Schaffen wir schon, aber. Ja, Lagerfeuer, ja. In der Zone hauen wir uns dann das Medipack rein. Also wenn wir wieder drin sind. Ja. Wenn wir wieder safe sind. So weit ist es auch nicht. So weit dann. Ah, ist nicht so weit. Easy eigentlich. Die Zone in Panik, die ist eh komplett überdrückt teilweise. Stimmt schon auch. Wer ist der Beste zurzeit? Ja, die Namen weiß ich jetzt auch nicht auswendig. Ich muss ja auf meine Listen schauen, meine Notizen. Wo war er her? Ah, jetzt können wir schweben, geil. Siehst du, der würfelt schon da hinten, schau her, Mike. Ah, nein, da ist er da. Oder ist er da? Da ist er, der Würfel. Da an die Ruinen. Ah, die Ruinen, gell. Das ist irgendwas mit Tilted und da. Ah, baust jetzt das Ding auf, oder wo gehst du denn hin? Ja, müssen wir weiter, schauen wir hin. Ah, wieder, ich brauch ein Medipack. Wir haben anders weg. Das muss uns reinhauen. Dann gehen wir aber gleich. Reinhauen und gleich hier. Ja, oder? Scheiße. Wiegt ohne Ende. Warte mal, dann ich Medipack mal. Ich hab wieder nichts. Ich hab wieder das falsche eingesteckt gehabt. Das Medipack hab ich eingesteckt. Holst du die? Ja, weil se mir mitten im Tal healen und net eingebaut haben. Das war der Punkt. Ja. Soll man halt net machen. Ja, ich weiß net, wie die heißen. Das waren zwei Typen aus Düsseldorf, was weiß ich. Jetzt lang ich nimmer da. Weil se jetzt sonst gestellt haben. Weiß ja jeder. Episch, ne? Ja, episch hätt ich schon noch gehabt. Jetzt schau ich mal. Aber dann kriegen die ja immer gute epische Siege, ne, wenn die Burschen gewinnen. Bringen die epischen Siege? Ja, für die Statistik halt. Ruhm, Ruhm. Ruhm und Ehre, ich glaub's nicht. Jetzt gehen wir wieder langsam in die Loot Zone rein. Jetzt waren wieder Zeit keine und jetzt sind sie wieder da. Stimmt schon. 6 in der Früh kommt kein Noob mehr online. Alle. 1 in der Früh waren sie online. Bist du aufs Haus raus? Da ist ja nix, ey. Und dahergeflogen. Kann kein. Langsam. Guck mal, wenn ich so sagen. Mein Raketenwerfer. Granatwerfer, oder? Ja. Raketenwerfer. Haben wir ja kleine Tactical. Also, ja, guck mal. Da ist noch ein Biggie. Nächst an den Biggie. Minis? Minis auch? Ja. Da, brauchst du Jaguar. Alle. In dem Haus bei NW sonst schon. Unten, oder was? Mhm. War schon wieder so geil in der Zone. Alter, da ist ein blauer Sniper auch noch, sag mal. Ich hab bloß en Sniperschuss. Ohne Zahle. Magst du die blaue Sniper haben? Nimm dir lieber die blaue Sniper mit, ja. Hast du sie auch, ja? Ja, ich hab auch schon e blaue Jacke. Aber, so, ja. Gehen wir wieder die Tour, oder was? Long Chicken schon drin. Alle. Gehen wir wieder hin und dann kriegen wir ein Portal wieder. Wenn ich en soliden Loot, einzige, was mir abgeht, ist e Sturmgewehr. Das ist ein Ding, was ist das? Ja. Im Dach drin. Oh, interessant. Blaue Tommy. Anders Zeit. Oh. Die ist krass. Die ist krass. Die ist schon gut. Holst du den großen Slab? Ja, schau jetzt noch in die Kiste rein. Ich hoffe, dass da ist eine doppelläufige. Das ist noch mehr großer Slab. Haben wir da was? Ich muss bauen wieder zu. Wenn die wohl ist ab, also. So, dieses Ding hier. Wer soll denn das alles saufen, Leute? Ja, Mike, gute Nacht, gell? Good night, good fight, ist klar, ne? Noch mehr Sniper. Bist du? Oh, soll ich die Aqua da lassen? Was für Sniper? Ja, blaue wieder. Ja, dann gib mir das blaue Aqua. Du bist doch ein Aqua-Fan. Du bist doch der Aqua. Ja. Sniper ist auch gut. Was denn? Gehst du her, fliegen wir viere. Richtung, weiß ich. Weiß ich nicht. Ich hab selber einen da. Möchtest du nicht fliegen? Weiß ich wieder. Ja, hast du gesagt. Ja, auf geht's. Ja, weißt du, warum es aus da nicht so weit fliegst? Weil das Wasser schon am Berg oben ist. Ah, nein, Schmarrn. Irgendwie kommt man da nicht so raus. Ja, weil Risky Reels hier unten ist. Gehen wir noch zu denen zwei Häusern da hier, oder? Ah, jetzt haben wir so schön am Fliegen, oder? Ah, da gehen wir schon noch her. Haben wir in der Zone. Oder auch noch so. Hat noch das Gas drin liegen oder was? Na ja, gut, dann weiter. Dann. Ey, noch mehr Sniper, sag einmal. Was für eine? Ja, blaue wieder. Hast du das? Nein, dann muss ich das Medipack wechseln. Ein Medipack kann ich stacken. Ja, okay, dann schon. Haben wir da was? Ja, ich hab's schon dabei. Aber ich dachte, also jeder Burst liegen lassen müssen. Da. Nix mit der Burst. Ja, ich brauche ja ein Sturmgewehr. Hast du noch kein Sturmgewehr oder was? Mhm. Ja, das muss jetzt unser epischer werden, das ist eigentlich, oder? Wahrscheinlich hab ich doch noch schon wieder eine Zunge. Aber das ist ja nicht mehr gefährlich, ja. Ja. Weiß ich. Weiß ich, ja. Komm schon, irgendwas am Knochen. Dann hast du mal schon eine Stunde, ne? Dann ist sicher dafür. Ja, ist schon klar. Ist mir schon klar. Oh, da war die verrückte Szene da. Ja, müssen mir fast da bleiben. Moment. Warum? Wir müssen in die Zone. Ja, haben wir doch. Jetzt nicht. Ja, aber ich hab ja markiert, da müssen wir hin. Wo ist das? Ah, okay. Das heißt, wir müssen wieder zurück, oder was? Also, stimmt. Also voll, ne? Ja, Mini-Slurps, kannst du die mitnehmen? Da ist ein blaues Sturmgewehr schon, ja? Kannst du mit reinkommen. Da ist noch gar nicht gelootet, Alter. Da kannst du Mini-Slurps mitnehmen. Ja, da ist noch Kisten. Nein, weil ich einen großen hab. Aber dann nehmen wir lieber. Ja, nimm lieber Mini-Slurps mit, da. Wo ist denn der? Da. Da ist alles in Blau, alles. War noch Kisten, alles so, Mann. Wo? Ja, alles, da ist nicht gelootet. Jiggy Jugu Joya Jackson, musst du mitnehmen. Ja, soll ich drei Medipacks da lassen? Ja, weiß ich nicht. Auch nicht, oder? Ich weiß nicht, ich kann da nicht, ich kann da nicht mit. Ah, da waren schon drin, komischerweise. Da ist auch noch eine Kiste. Vorne war Action, gell, irgendwo. Schön. Oh, nochmal Minis. Mini-Slurps. Jetzt gehen wir wieder, jetzt gehen wir in unsere Position. Auf geht's. Unsere Position. Irgendwo war da. Ja, Auto. Ah, es ist aber Fehlzündung oder was? Geh nicht so weit rein mit. Nur mal zur Küste. Hast jetzt du den Jiggy Jugu Jagger Jackson mitgenommen, oder was? Bin dabei. Lauter blaue is auch noch. Ich hab jetzt ein Sturmgewehr, einen Raketenwerfer und ein Jagdgewehr. Ja, ist klar. Das muss klar sein. Jetzt gehen wir eh gleich Zone, gehen wir eh warten. Den hab ich vorher schon gehabt. Den hab ich vorher schon gehabt. Das ist meine. Mein Tomatentempel, ey. Ja, lass dir Zeit, passiert überhaupt nichts. Jetzt müssen wir echt schauen, dass wir einen epischen haben. Gehen wir da so hinten da. Wasser ist aber gefährlich. Na, jetzt hat's bloß noch acht schon, ja. Geht schnell. Ah, sechs sind bloß noch. Wie viel Muni hast du denn mit dem Raketenwerfer? Hast du genug? Was für mich? Ich hab keinen. Ja, die holen wir uns gleich. Die Häuser da vorne sind auch noch nicht gelootet, was ich da so sehe. Kann man gleich unser Base draus machen, aus den Häusern. Oh, Oh. Oh, da vorne ist einer. Ja, direkt vor uns. Wer baut denn das? Du? Ach so. Ich baue, ja. Ah, er kummt von der Seite. Mit seinem Drecks. Oh, fette Hits. Der ist weiß, Alter. Der möchte mit seinem Raketenwerfer was machen, Alter. Meiner ist weiß. Den anderen musst du holen. Ja, scheiß Billett haben. Jetzt kommt der Richard wieder, der. Ja, der. Wie viel hast du Punkte? Vier. Also nein, nicht der schon wieder. Hat vier Punkte. Fast einen epischen haben wir geholt. Ist der jetzt nicht, das ist nur noch Gaudi. Nur noch Gaudi. Reines Gaudi. Aber ich werde jetzt abbrechen, ey. So, oder was ist? Ich glaub, ich brech jetzt ab. Kann nimmer. Ja, eins tun wir noch. Noch eins. Letztes, ja. Der Richard ist auch wieder da anscheinend. Woher weißt du das? Ja, der schreibt im Chat, ob das zählt. Was denn? Der hat das Spiel gemeint, ob das zählt. Ja. Ach so. Ja. Ja, der hat schon zwei gemacht. Der Andi hat einen epischen geholt. Und zwei waren dabei. Die haben sechs Punkte. Möchtest jetzt schon wieder in Flaschen? Na, bitte nicht in Flaschen nochmal. Aber jetzt kenn ich mich aus, gell? Ja, kennst dich aus. Ja, geh mal Lucky, geh mal Lucky, Alter. Das ist viel geiler. Jeder, der Bus fliegt, dann darf ich nicht aussteigen. Was ist denn los? War der Gedanke. Fliegen wir hin, seh ich von da. Was? Was meinst du? Was? Er schreibt was. Ja. Man muss dich anstrengen, Richard. Ja, das ist klar. Mindestens einen epischen oder mindestens drei Kills. Weil ich, wenn einen epischen geholt, der Erste gewesen. Ja, wenn er noch einen epischen geholt hätt, oder ich, aber er ist ja scheiße geflogen einfach, dann hätt man locker geholt. Also Doppel-Live-Sieg ist irgendwie da. Das ist eigentlich total ändert, gell, welche Waffen, dass man gut findet. Früher bist du auf die blaue Tactical, da hast du gar nicht mehr ausgegangen. Ja, lila hat's auch mal gegeben. Lila hat's auch mal gegeben. Früher. Oh, ich war doppelläufig, ja, ich mag die ehrlich gesagt gar nicht. Wer fliegt denn da jetzt schon? Machst du die zwei Häuser da hinten, gell? Komplett. Mach ich den Rest da über. Brauchst du Minigun? Ja. Ich bin jetzt gespannt, ob ich irgendeine Herausforderung geschafft hab. Ich hab den ganzen Tag gespielt, aber ich hab nicht einmal hingeschaut. Ich hab da noch en Biggie da. Mitten in der Mitte. Über grad en Sturmgewehr. Hab ich, ja. Aber wir müssen Ja, nach dem Match lang, ja. Noch sage. Ja. Oh, Jiggy Juggle Jerk Jackson in der goldene. Da is noch mehr en Biggie. Ich hau mir den rein. Scheiß drauf. Jiggy Juggle Jackson, oder möchtest du den mitnehmen oder Medipack hab ich noch. Ja, ich hab auch noch Medipack. Das passt schon. So, ich Minis, dann leg ich das. Oh, blaue Tac. Dann leg ich das Medipack weg, nimm die drei Minis mit. Da liegt bei der Mitte noch ein Biggie, gell? Für die. Medipack nimm ich. Ja, kannst du. Ja, ich hab schon einen. Ja, passt. Da is noch mehr eins herum. Dann nimm ich drei. Ja, das Problem is, dass wir eigentlich los müssen. Hau mal die Biggies rein. Da haben wir. Da haben wir schon. Wo is jetzt das Medipack? Eins is da im ersten Stock, wo ich bin, und eins is. Wo gehen wir jetzt? Fliegen wir mit dem Ding, oder? Fliegen wir mit dem Portal? Ja, das da is schon. Dann auf geht's noch. Ja, zwei Medipacks kann man, ja. Jetzt drei? Ja. Ja. Ja, drei waren's eigentlich. Drei waren's eigentlich, aber jetzt hab ich grad zwei. Jetzt schauen wir da noch schnell rein und dann Portal. Ich weiß jetzt nicht, was da is. Ich schau auf. Weiß ich nicht. Was is denn da? Ballerschreck oder was? Ich hab gar nichts gesehen. Da is die Tür schon auf. Da war jemand. Die Kiste is auf. Kein Portal, oder? Mhm. Dann können wir gleich loslaufen. Ja, wart, vielleicht han weiter vorne, aber geh mit. Nein, ich lauf jetzt da unten schon. Ich lauf jetzt nicht mehr da. Das schafft man leicht. Ja, schafft man leicht. Warte. Schaut auch noch so ungelootet aus. Ja, irgendwie schon. Nein, is schon gelootet. Ja, aber die Luft steht noch. Ja, jetzt los. Da, noch mehr Medipack, jetzt haben wir drei. Sechs. Ja, Schüsse auf mich. Is da was? Das war doch nicht. Weiß nicht, grad vom Wald aus irgendwo. Oder? Da muss man Jiggy Juggle Jackson gerne. Weiß nicht, wo der is. Entweder vom Wald, Südosten. Oder der hat sich im Wald drin eingebaut, oder? Ja, ja, seh ihn schon. Seh ihn schon. Schau raus. Anderer noch. Ich seh ihn auch, wart, genau von der Seite. Genau. Ja, nicht mehr. Woanders da, ich weiß schon. Ja, der baut doch ein wenig. Ja, ja. Ja, der bauen kann auch nicht. is klar. Blaues Sturmgewehr, aber muss man, ich hau mal schnell Chiggy Chogo Chugga Jackson und dann nemm ich die Verbände mit. 15 Stück, 15 Stück, passt. Schafft man. Blaues Jaguar war noch da, fix. Ich hab kein Blut. Ja, ich nehm's mit. Da is auch noch Loot ohne Ende. Wo? Ah, hab ich schon. Bin schon durchgelaufen. Hab jetzt auch schon öfter gesehen, dass sich einer in der Zone einfach immer wieder wiederbelebt. Ja, das hat schon öfter gegeben. Ich hab bloß einen Sniperschuss, gell. Aber du vielleicht früh nur Dinge, wenn du das brauchst. Ich glaub, ich hau's mir gleich ein. Da is auch was. Haben wir eh drei. Jetzt hast du den nicht mehr weg, oder? Ja, und schweben kann man auch. Ja, schweben. Aber pass auf, wenn du rausschwebst. Da is meine schnell, oder? Wahrscheinlich eher langsamer. Ja, glaub ich nicht. Da muss man jetzt was haben. Schau, was gut. Laufst du noch hin? Laufen wir rechts? Ja, das ist gescheiter, gell? Schon, das geht so. Ja, aber unbedingt Sniperschuss, gell? Der Riesending. Ja, aber Hast du noch ein Medipack oder was? Was ist das? Hast du Schuss oder so? Oder irgendwie, ja, Material oder so? Ich hab Schuss, hab ich, kann ich dir geben. Naja, wie viel hast du? 200. Naja, nein, brauch ich nix. 250. Jetzt haben wir jetzt den nächsten. Jetzt geht eh schon wieder weiter. Jetzt. Da ist kein Material jetzt noch nicht. Du hast da nicht 1000, oder? Nein, ich hab 400, die wo ich gesammelt hab. So haben die nichts gehabt. Nein. Fahrt schon wieder weiter, oder? Ah ja, fahrt schon wieder weiter. Wo gehen wir jetzt hin? Gehen wir mehr. Ah, da vorne schießt schon wieder einer. Gehen wir nach. Ach, das siehst du, ja, gehen wir rechts. Na, warte, ich zoom. Die stehen am Freie, ja. Oh, krass. Oh, der ist schon da. Bau die ein, bau die ein. Okay, ja, hab ich ja. Ah, leck mich am Arsch. Jetzt kein Bock mehr. Schau dir so hin. Na gut, Turnier geht weiter, ist klar. Weiß ich noch nicht wann. Einfach Glocke aktivieren, abonnieren, Like. Ist auch ein Thema. Ja, jetzt haben wir eh anders die Abonnenten, oder? Oder nicht? Ja, über 100 schon, oder? Naja, 110, glaub ich. Kann ich mir vorstellen, das ganze Bachhausen. Null Bachhausen, ja, gut. Hüttenkofer vielleicht. Hüttenkofer. Naja, gut, Hüttenkofer will ich jetzt aber auch nicht. Nein, mag man auch nicht. Nicht abonniert. Ja, gut. Gut. Also, habe die Ehre. Habe die Ehre. Na gut, Live-Chat. Ich wünsche euch was Geiles in eurem weiteren Leben und Peace. Bis zum nächsten Mal. Stay tuned und Turniere gehen weiter. Also das Turnier is noch net klar, is klar. Instagram is a Riesenthema, Twitter, Riesenthema. Kann man immer mal schauen. Kann man immer mal schauen.